So, dann müssen wir die ganze Kawweewirtschaft da irgendwo hinkutschieren, weil sonst fahr ich da wieder mit der Maus drüber und dann triff ich nix und das mach ich gar net. So, jetzt warten wir mal, bis YouTube is auch einmal irgendwann da. Der Flugbison, mein ich, war der Erste. Nein, war net, der Bortige war der Erste auf Twitch. Aber ich glaube, der Mann hat schon wieder geschrieben, da war noch gar nix los. Wieso geht noch nix? Ich hab auf Stream gedrückt. Wieso geht noch nix? Kruzifix. Hängt schon wieder 1000 Jahre noch. Wieso Ton? Was für Ton? Nix Ton wo? Birger wo? Birger da? Der Ton muss gehen. Ich seh's ja, dass er geht. Eine Ruhe is. Wie hört er sich noch? Hört er sich auch noch so? Ich hab nur schnell einen Filter eingeschissen, den ganzen Scheiß. Felix! Wann kommen die Caps wieder? Wahrscheinlich erst Januar, Februar. Dauert leider ein bissel. Da wollt ich heut eigentlich im Laufe des Abends sowieso irgendwann einmal fragen, braucht net wer Cap? Kubana Sepp! Ich hab net einmal Hallo gesagt. Hallo! Kubana Sepp, merci für den Resub. Löwen Sepp, kommt auch noch gleich noch. Hey, merci dir, hoi, ich hoff, es wird ein gutes DLC. Das hoffst net bloß du. Gleich mal vorweg, meine sehr geehrten Damen und Herren, heut is fucking Open End. Wir spielen mal das Spiel fertig oder zumindest wir spielen, wie lange haben wir noch da an Halloween? Weiß ich nicht, bis um 12 halt. Habedere Birger. I hoff, des werd a guader DLC. Das hoff ich auch. Jetzt lass mich mal HWDL sagen, bevor überhaupt irgendwas passiert. LKR. Kam, Hashtag Reichheit. Nein, nicht schon wieder das Mikrofon kaputt machen, bevor es aufpasst. Ist ja gut! Da war ich gehört. Schluss jetzt! Leute, Dankeschön. Habe Birger am Montag Halloween! So. Schneller ist nicht gegangen. Timmy Boy, merci für den Zwickel. Servus, Birger, auf einen geilen Stream. Ich hoffe. Ich kann überhaupt nicht einschätzen, was ist denn jetzt? Und schon wieder ein Mitglieder kaputt. Jawohl, herzlichen Glückwunsch. Weißt du, jetzt kommen wieder 25.000 Mal das. Oh Gott! Wieso kann denn das jeder 500 Mal im Monat umeinander triggern? Ich versteh's nicht! Ich weiß nicht, wer es war. Die Liste ist schon wieder einen halben Kilometer lang. Vielleicht war's der Keif, vielleicht war's der Stumpfel. Ich glaub, es war der Stumpfel. Ist ja gut. Wir brauchen. Ich weiß nicht, wer es war. Ich glaub, es war. Der Stumpfel ist ein neues Mitglied. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Stumpfel. Wer nicht mitmacht, schlägt ein Pfund auf meine Frau, sein Fotostudio sauber! Ist ja gut. Schluss! Wer war das jetzt wieder? Der Pro-Zuschauer? Na, der General, na, der Keib, na, der Marvel, ich weiß nicht. Ihr kennt sich kein Mensch nicht aus, weil 100 Mal dasselbe kommt. Jetzt kommt offensichtlich nur noch die Rock-Version. Ich weiß es einfach immer, immer kaputt. Ich weiß es nicht. Pro-Zuschauer, merci für den Resub, Mister General, Mister Keib, merci für den Resub und Stumpfel, merci für die neue Mitgliedschaft. So, haben wir's jetzt? Nein, haben wir nicht, es kommen noch 20. Ich sitz mir dabei her und, weiß ich nicht, lese Zeitung oder so ein Scheiß. Gibt's Zeitungen lesen überhaupt noch? Marvel, merci dir. Der Herr Fuddelball, aber ein schöner Stream. Erstmal, ich kann nicht einmal irgendwas sagen. Es eskaliert sowieso die ganze Zeit wieder, bis wir um 10 nach zum Spielen, aber wir werden gnadenlos um 10 nach zum Spielen anfangen, aber ich weiß es auch nicht. Tommy, merci dir. Just merci. Knädelwurzler, merci für den Fünfer. Wo haben wir eigentlich? Ich weiß nicht, wer ist denn dran? Der Kubana sagt mir einen Zwickel. Happy Halloween, du. Spacken, Spacken. Spacken, Spacken ist wichtig. Oh, ja. Mir fällt auf, sobald der erste Retrigger kommt, sind die Mitgliedersounds im Arsch. Wer war denn das wieder? Ich weiß nicht, der Pelo wahrscheinlich. Aber drüber haben wir eine Casting Couch Porzellan Deluxe. Apfelgrün. Der Meister geht wieder. Ich weiß nicht, was das Problem ist. Ich sag das, es wird einfach nie ganz gehen. Als da in dem Stream jemals irgendwas geht. Pelo Meister, merci dir. So, jetzt glaub ich, kommt der Knädelwurzler. Bin mir nicht hundertprozentig sicher. Ich glaub schon. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Happy Halloween, Grüße an den Zukunftsbirger und Chat. Zukunftsbirger? Wieso? Bist du Nachschau-Squad? Versteh ich nicht. Heut is Halloween. Was darfst denn? Was darfst denn? Wird, is nicht. Wird auch nicht angezeigt. Man kann's nicht, tut mir leid. Serie, was hast denn Milla, wo hast denn Milla Jovovich lassen? Eins wie Gott sei Dank daheim, weil die Filme unerträglich schlecht sind. Nur mal so angemerkt. So, ja, es dauert noch 3 Stunden. Was tun wir noch dabei? Weiß auch nicht. Lesen, raiden, merci dir. Was schreibt der? Aber drückt gerade. Was? Das ist sowieso schnell weg, oder? Ich kenn mich nicht aus, die Liste ist so lang. Hab ich drückt, hab gerade noch Orks aufs Maul geben müssen. Jetzt warte ich da. Was für Orks? Wo, wann, wie? Mehr Informationen. Hirschi, Fischi, Kiki, Knacki, Fuck und Gorstenkopf. Habe die Ehre. Ja, schee. Scheener Satz, der belustigt mich. Max, merci dir, habe Trucht, wie geht's, Birger? Blendend, aber es hört einfach net auf. Jetzt kommt der Erste schon wieder mit zweistelliger Scheiße daher. Schluss! Ein Prosit der Gemütlichkeit auf einen guten Stream. Richt's euch gleich einmal einen, pass Obacht, richt's euch gleich einmal einen Glühwein her. Das ist wichtig. Das ist wichtig. Bussi aufs Nussi, Mister Cyber Gamer Pro, merci dir, Bussi aufs Nussi. Bernie! Welcome to the squad! Das hört einfach net auf, es ist einfach 10 Minuten ununterbrochen eine völlige Eskalation an Alerts. Ich weiß es auch nicht. Bernie, welcome to the squad. Das ist ein neuer Sub. Bussi aufs Nussi, habe die Ehre an den Bernie. Freuen sich fast. Wer mitmacht, was weiß ich, Fuddelapperl Franz. Das schlägt seine Platten rein. Schweizer! Da war ich gehört. Schöne Grüße an unsere zweiten Lieblingsnachbarn neben Österreich. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. So, wem geht der Sound schon auf den Sack? Seid ehrlich, Hand hoch. Hat wieder sehr lang gedauert. Justizveranstalterin, merci dir. Wenn man keine Zeitung hat, einfach einen Pizzakarton nehmen. Stimmt. Das geht auch. Das geht auch. Den kann man übrigens auch unterlegen. Geht, kann man unterlegen. Ja, Pro-Gamer legen das unter. Herr Bayer, merci für den Fünfer. Habe Trucht, schönen Stream wünsche ich dir. Danke für den geilen Content. Danke auch fürs Zuschauen, sag ich da. Ja, da braucht sich keiner bedanken drüber, was ich da für einen Scheiß mache. Mach weiter wie bisher und bleib so. Da müssen wir uns irgendwas ausdenken. Ich hab keine Ahnung, wie wir das machen, aber ich bin so ehrlich, es geht mir auf den Sack. Und wenn's mir schon auf den Sack geht, dann geht's euch auch auf den Sack. Auch wenn's keiner sagt. Ein, zwei Mal geht schon, aber es ist halt einfach lächerlich, dass das jeder 180 Mal retriggern kann, obwohl er kein neues Mitglied wird. Das ist halt einfach YouTube, was haben wir uns da wieder gedacht? Was haben wir uns da wieder gedacht, sag? Das sollte man irgendwie beschränken, eigentlich, das sollte man ausschalten können, nur einmal, was weiß ich, im ersten Stream im Monat oder was weiß ich. Es tut mir leid, es ist nur noch nervig. Es tut mir leid, da können wir uns so viele Sounds ausdenken, wie wir wollen, es ist nur noch nervig. Fuck this shit, I'm out. Na. Mann, jetzt hab ich gemeint, das ist ein Alert-Fehler, hab ich gemeint, aber warum denn, oder was tust du? Was? Ach, Kubala Sepp. Was der Mann mit dir sagt? Ignorieren bringt nix, anschreiben bringt nix. Schreiben wir die erst an und dann ignorieren wir die. Ich weiß es auch nicht. Da meine ich, weiß ich nicht, da fällt ein Komma vorn nach der ersten Stelle. Ich bin mir nicht sicher. Kubala Sepp, merci dir. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es ist einfach, ich weiß, du wirst schon wissen, was du tust, oder? Ich muss mich drauf verlassen, du wirst schon wissen, was du tust, oder? Das ist, ich weiß, ist einfach zu krass, oder? Herr Kahner, merci für den Zwickel, Nasenmann, merci für den Fünfer, Sonntag, Ruhetag, merci für den Euro. Kubala Sepp. Kriegst die Tröte, pass auf. Und hoffentlich bist du dort und hast jetzt deinen Gleichgewichtssinn verloren und schaffst es nimmer auf Zahlen zum Tippen. Das war super. Seriously, merci dir. Es ist einfach zu viel und du weißt es, aber wem erzähl ich das? Nasscode! Nasscode ist gut, der geht schön, der flutscht schön leicht außer. Hey Mama, komm ich jetzt ins Fernsehen? Nö. Geisi, merci. Hoffe ich auch. Ja, ich weiß nicht, ob das zum Erschrecken ist oder ob's mehr davonlaufen will. Ich weiß ich nicht. Ich weiß gar nichts über den DLC, ich hab mir nichts angeschaut. Geisi, merci dir. Traumtänzerin, merci dir. Habe die RRRT an die Traumtänzerin zurück. Merci dir. Marke, neues Mitglied, Bussi aufs Nussi. Es ist ununterbrochen. Hat sich der Kubala verschrieben? Ich bin mir nicht sicher, was er wieder tut. Ich weiß nicht, was er tut. Marke, welcome to the squad. Ist ja gut jetzt. Haben wir jetzt dann bald irgendwann einmal fertig? Nein, haben wir nicht. Mein Kruzifix. Bevor bei dir was daut's jetzt eigentlich da, wenn ich einfach jetzt sag, so, das war's, es soll für heut, jetzt schalten wir aus bis Mittwoch. Servus. Was ist? Sprengi schreibt, wenn er sich nicht verschrieben hat, hat er einen Nuller vergessen. Opa. Bevor bei dir was kaputt ist, bin ich pleite. Ach Mann, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Leute, es ist gnadenlos übertrieben. Herr Stumpfel, merci für den Fünfer. Opa, merci dir. Ihr seid alle so lang dabei und es ist völlig sinnlos, dass ich da irgendwas sag. Es wird mir für immer zwider sein, für immer und ewig. Ich weiß nicht, was ich drauf sagen soll. Bussi auf das Nussi, danke schön von ganzem Herzen. Viel wichtiger is, wer hat en Foodlapperl, Freund? Die 10 Minuten sind um! So, beim Fürst Sauron is jetzt Schluss! Is mir scheißegal, was dann passiert. Sugar Games Slayer, merci dir. Herr Hundhammer, welcome to the squad. Tommy, merci wieder, 197, just merci, Alter. Dann kommt der Bernie, der Ettenbauer und der Fürst Sauron. Und dann mach ich die scheiß Sounds aus, weil ich flippen, Alter! Ich flipp aus! Ich flipp aus, Bernie, merci für den Euro. Leute, chillt die Kniescheibe. Ich habe keine Sekunde irgendwas, es ist einfach ununterbrochen, Alter. Es ist so lächerlich, ich weiß nicht, was das soll. Herr Eppenbauer, merci dir. Sehr, was? Servus, i ho uff dei Kanabe gschissen. Gschissen? Oba koa Problem, i ho aans in mein Hobbykeller. Du hast ein Fotostudio, ja? Ich frag für en Freund. Fürst Sauron, merci, jetzt kommen noch, ich weiß nicht, wo man, es ist halt so, wann hör ich auf und wann nicht. Und jetzt bitte hört's halt einfach auf. Oh Gott, ich flipp aus mit euch. Was ist mit euch? Ich starte mal das Spiel im Hintergrund. Es ist unfassbar. Irgendwas müssen wir uns ausdenken mit den Retriggerei von den Mitgliedersounds, weil ich ausrast. Weil ich ausrast. Kürzer machen oder was weiß ich. Ich flipp aus! Es gibt's nicht. Was? Bevor ihr's heit versaut. Dann ist es lieber mir, dann versauf's ich. Okay, tschüss. So, Leute, Schluss jetzt. Donation Sounds aus, mir spielen jetzt. Jetzt ist schon wieder 11 noch. Der Abend wird noch länger. Mauling, merci dir. Merci an euch alle. Dankeschön. Das ist völlig lächerlich. Danke fürs Foodlapperl, Franz, Anschauen. Ich hab schon gespannt, es ist ein bissel, wie soll ich sagen, es ist, die einen sterben vor lauter Lachen und ein paar sind dabei, die sagen, was ist denn das für Scheiß? Das ist auch vollkommen in Ordnung, das hab ich fast gerochen, dass das so kommen wird. Ein paar haben ja geschrieben, so, ah, er rülpst oft und so, und ich hab gesagt, ja, und jetzt lass ich ihn erst recht noch mehr rülpsen, weil ich saulustig find. So, Frau Hacker, merci für den Fünfer, Marvel, merci für den Fünfer und der Herr Fuchs, welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Und jetzt Schnauze, Alter, weil ich ausrast. Das, wenn ich laufen lass, das hört ja sowieso nicht auf. Das, stop, es geht einfach weiter. Wir waren jetzt ist wieder der Herr Geizig, merci dir. Leute, ist gut, ist gut jetzt. Wir haben es, kann man jetzt spielen. Sabrina, merci dir. Topfer auf die Topper. Was für ein Ding, ich versteh die Frau nicht. Ah, wer en Foodlapperl Franz noch nicht gesehen hat, dann schaut's rein. Das ist wichtig. Ja, hört sich den Hintergrund an, Leute, jetzt spielen wir ohne Scheiß, weil das, es nimmt kein Ende. Diese Scheiße nimmt kein Ende. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Wieso sehen Sie nichts? Ich hab's doch extra eingestellt. Da sehen wir was. Ah, schön. So. Wer ist jetzt da dazwischen gekommen? Ich glaub, der Herr Fuchs, welcome to the squad. Du bist bloß wieder nicht angezeigt worden, weil es ein totaler Scheißdreck ist. Weil die Leute machen alle Donations kaputt. Sag's eh. Jürgen, Bussi aufs Nussi, Domi, merci, Tim, merci, Pro-Zuschauer, merci. Jetzt ist Schluss, Alter, weil ich ausrast. Es hört ja immer noch nicht auf. Ich kann ja noch 500 Mal sagen. Mir wurscht jetzt, eine Ruhe ist, weil wir sonst nicht fertig werden. Das ist ein Wahnsinn. So, Freunde der Sonne, wir spielen heute den ersten DLC, der ist am Freitag rausgekommen, glaube ich, für Resident Evil 8 Village. Da waren einige von euch im Stream mit Sicherheit dabei. Ich bin absoluter Resident Evil Fan und da Halloween heut dummerweise auf einen Montag fällt, normal ist so ein extra Stream mit Open End. Das heißt, wir hören nicht um 10 Uhr auf oder um kurz nach 10 Uhr oder sonst irgendwas, sondern entweder wenn das Spiel gut ist oder wenn ich einfach keinen Bock mehr hab. Morgen ist Feiertag, da müssen wir alles haben, nix, ich allein euch zurück, holt euch einen Glühwein, einen Glühwein! Ah, Glühwein! Und gondelt euch die Fotzen voll, was weiß ich, währenddessen ich, weiß ich auch nicht, was wir da tun. Ich hab keine Ahnung, was uns erwartet. Das Einzige, was ich weiß, wir erinnern uns, Achtung, Spoilerwarnung, wer Resident Evil 8 noch nicht gespielt hat, jetzt nach eineinhalb Jahren, dem kann ich auch nicht helfen, Entschuldigung. Der Ethan, die Hauptfigur, die stirbt am Schluss, weil er sei Tochter rettet, die Rose. Und die Rose ist sie da, die man dann am Schluss von Resident Evil 16 Jahre, glaube ich, später, da ist dann 16, seht, oder 17, wo sie in so ein Auto einsteigt und dann davon fährt und keiner so recht weiß, so, hä? Was ist das? Hä? Aber man weiß, okay, das ist Rose. Und jetzt ist der erste DLC gekommen, der heißt Shadows of Rose. Und man spielt die Tochter vom Ethan, von der Hauptfigur. Und was das genau ist, das werden wir uns jetzt anschauen und was da los ist und überhaupt und sowieso. So, Bonusspiele, ja, was kostet DLC? Ich glaub, ich hab auf MMOGA 16 Euro zahlt oder so. Das is okay. Also relativ kurz, is auf alle Fälle machbar an dem heutigen Abend, da ich mir denkt, hey, weißt was, bevor wir wieder so ein cheesy Scheißhausspiel spielen, das eigentlich wirklich miserabel schlecht is. Sagen wir's, wie es is, die Spiele waren net wirklich toll. Ich hab schon wieder vergessen, wie se heißen. Diese, fuck, wie heißen se? Ich weiß net, ich weiß net, wie se heißen. Diese, wo man eigentlich gar net spielt, das wo eigentlich nur Cutscenes sind und so ein Scheiß, is mir egal, Alter. Shadows of Rose, schalten wir um, Man of Medan und so, ja, richtig, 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 richtig. Ich weiß net, die haben aber, die haben einen Überbegriff, ich weiß net mehr. Herr Stumpfel, merci für den Zehner, habe tritt zurück. So, Schluss jetzt. Story Game, Dark Pictures Anthology. Da, der Sprengi hat Ahnung, hört's auf den Sprengi. Nein, hört's ja net auf den Sprengi. So, wir können neues Spiel drucken und dann halten wir jetzt die Schnauze alle, wenn wir da sind. Und schauen wir, wir spielen auf Standard. Nicht auf leicht, das ist langweilig. Standard, eine gute Balance zwischen Spannung und Erfolgserlebnissen. Ah, ich bin Pro-Gamer, das wird schon hinhauen dann. So. Muss klar. So. Achtung, Cutscenes, Schnauze halten. Ich hoffe, ich hab's auf Deutsch. Ich bin mir nicht sicher. Da war die deutsche Synchro eigentlich ganz gut. Oh, hopp, der. Hey, Kay. Oh. Sorry, bin spät dran. Kein Ding. Ich hab eh nichts vor. Du wolltest mir was Wichtiges sagen? Das ist die Rose. Doch nicht, dass Chris mich bei seiner Mission dabei haben will, oder? Ich hab ihm schon gesagt, dass ich da keinen Bock drauf hab. Ehrlich, was ihr von seiner Hound Wolf Squad für ihn durchmacht. Nein, danke. Darum geht's nicht. Es geht um dich. Mich? Ich mach mir Sorgen. Wie läuft's in der Schule? Ernsthaft? Dafür hast du mich herzitiert? Machen diese Mädchen es dir immer noch schwer? Du meinst, Hat sie nicht so Kräfte und so einen Scheiß? Hat man das noch gesehen? Sieh mich an. Du bist kein Freak. Doch. Und das weißt du. Ist sie schon. Darum halte ich mich von den anderen Schülern fern. Er sieht dir. Wenn sie wüssten, was ich bin. Also, hast du keine Freunde zum Reden? Reden? Worüber? Dass ich kaum ein Mensch bin? Dass ich ein abstoßendes Monster bin? Aber hey, ist okay. Freunde bringe ich selten um. Was, wenn du deine Kräfte loswerden könntest? Ich würde keine Sekunde zögern. Aber wieso? Sie schaut doch ganz normal aus und, weiß ich nicht, was ist doch geil. Lass mich dir was zeigen. Wenn sie es kontrollieren kann, wär doch super eigentlich, oder nicht? Weiß ich auch nicht. So, drucken wir mal ein wenig da. Du weißt bereits von Miranda und den Mutamyceten, wie sie ihn wie besessen untersuchte und ihren Experimenten an Menschen. Wie mir. Genau. Was du nicht weißt, ist, dass wir jetzt Teile ihrer Unterlagen gefunden haben. Offenbar entdeckte sie einen reinigenden Kristall, der den Mutamyceten entfernen kann. Reinigenden Kristall? Wenn wir so einen hätten, könnten wir deine Kräfte vielleicht abschwächen. Womöglich sogar ganz entfernen. Du verarschst mich. Nein, aber die Notizen sind unvollständig. Allerdings hab ich da so eine Ahnung, wo der Rest ihrer Forschung sein könnte. Na dann los, da, wo wir halt schon waren wahrscheinlich, oder? Da drin. Geschmackig. Was? Das ist ein Fragment des Megamyceten. Es absorbiert und speichert die Erinnerungen derer, die in unmittelbarer Nähe sterben, auch Mirandas. Und damit all ihr Wissen. Wenn du in sein Bewusstsein eindringst, findest du vielleicht etwas über diesen Kristall heraus. Was soll das heißen, in sein Bewusstsein? Okay, also. Sie schaut ein bissel mopsig aus. Dank deiner Verbindung kannst du die Informationen im Innern erkunden. Das klingt verrückt. Du klingst verrückt. Ja, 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 Rose, aber nicht gefährlich. Okay, es ist quasi wie ein Spaziergang durch jemandes Erinnerung. Und du denkst, das funktioniert? Ein Versuch ist's wert. Also spielen wir mir wahrscheinlich die Erinnerung, die sie jetzt da außerzieht, oder? Nehme ich mal an. Ja, das war halt wieder so ein typischer Du, Scheiße, ich DLC-Scheiß. Keine Ahnung. Versuch's zu kontaktieren. Dann sehen wir's. Versuch's zu kontaktieren? Was soll ich denn sagen? Soll ich ihr die Hand geben und Hallo sagen, oder was? Okay. Na gut. Was soll's? Ich streng mich ganz fest an. Ja, seh ich jetzt schon, dass das e super Idee war. Oh mein Gott, Rose ist so komisch. Ja, als ob sie Sachen sieht, die gar nicht da sind. Creepy. Verzieh dich gefälligst, du Freak. Wer will schon mit der befreundet sein? Das ist sowas von nicht normal. Auf ihrer Hand hat sich was bewegt. Was ist los mit der? Hört auf! Verzieh dich gefälligst, du Freak. Creepy. Weißt du nicht, wie mächtig Wieso sollten die Miranda und dieser komische Scheikenpilz im Glasl drin Erinnerungen von ihren Schulkameradinnen haben? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht! Ja, werden wir schon aufgeklärt werden, nehm ich an, was dieser komische Schwammerl da alles kann. Du komisches Schwammerl, ich geh in dei Hirn nei und sag Hallo! Oh, das schaut mir jetzt allerdings nach Ingame-Grafik an und dass jetzt losgeht, ne? Hier? Hey! Was denn? Ah, was denn? Hey! Wo bist du? Hey! Hier stimmt was nicht. Der Heppenbauer schreibt, ich hab leider das Ende nicht gesehen, über welche Kräfte unterhalten wir uns? Da geht's mir eher drum, sie ist an Ethan seine Tochter. Ethans Tochter ist vielleicht deutsch korrekter. Und er hat ja Kräfte, so Regenerationskräfte und lauter so en Scheiß. Und die hat sie mit hundertprozentiger Sicherheit auch. So, wir haben jetzt da, was kann ich? Okay, wir haben ein fettes Inventar. Wir haben den reinigenden Kristall finden. Woher wissen wir das? Was, versteh jetzt nicht ganz. Okay, das ist einigermaßen. Ah, kann ich da gehen? Ja, okay, haben wir sofort. Oh, da haben wir was. Achtung! Miranda unterstellt im Rahmen ihrer Forschung, dass der Megamycet die Erinnerungen der Menschen, die sie in einem Einflussbereich sterben, konserviert. Haben wir schon gelesen, weg damit, leck mir am Arsch. Oder rausgeht, passt. Wer ist da wieder? Junk Run. Merci für die Mitgliedschaft. Was? Hey, Birger, bei uns im Ort ist seit dem Podcast von euch im Kindheitserinnerung der Kaugummiautomat aufbrennt worden. Ich hab nichts damit zu tun, Alter. Unterstell mir das nicht. Fabi, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. So, Schluss jetzt. So. Ui, ja, super. Lauft ma straight ein in den Schwammerl. Die Umgebung erkunden. Bin mir nicht sicher, ich glaub, ich mag die Umgebung nicht so richtig erkunden. Oh, wir haben im Keller vom Schloss, oder? Da schaut's auch so aus. Leute, Dankeschön. Schluss jetzt mit Donations und Mitgliedschaften und was weiß ich, was ihr da den ganzen Tag treibt. Was haben wir? Da klebt einfach ein Fuddelapperl an der Tür. So, auf Schluss, weg damit. Und es schaut mir sehr schwer nach dem Kellergewölbe vom Schloss. Oh, da ein Blödbatzen. Wieso soll ich da reingehen? Ich weiß nicht, ich tu's trotzdem. Oder wir haben so Horror Oktober geschädigt, dass mich nichts mehr erschrickt. So, Alter, was ist? Was haben wir da? Muss mich beeilen, sonst bin ich die Nächste. Muss an diesen Kristall kommen. Herzlichen Glückwunsch! Das sind die Informationen, die ich brauch. Ich kann übrigens nicht schneller gehen, wie ich geh. Frage ist jetzt, wann da was aus der Finstern rausspringt. Kann auf alle Fälle Blödbatzen dran. Da kann ich nicht recht viel machen. Gut, geben wir Gas. Schaut aus wie Birgers Keller. Nein, nein, nein. Das ist der Midlife Crisis Hobbykeller. Was haben wir da? Rote Blutletten. Leck mir am Arsch! Leck mir am Arsch, da gehen wir nicht hin! Da ist irgendjemand zerstückelt worden, ich hab's genau gesehen. Was ist da? Was ist das? Ein Schuh! Aha, so, so, ja, dann nehmen wir den und hauen wir mit dem zu. Ich weiß es auch nicht. Was kann man da so tun? Nix. Schließen. Kann man da? Nicht. Super. Oh. Oh. Das ist ein Gackerl an die Deck. Und was soll ich machen? Was genau soll ich jetzt machen? Bin unschlüssig. Bin unschlüssig. Warum nicht First Person? Es ist mitunter auch eine Gold Edition von Resident Evil 8 gekommen, die ist Voll eklig. Da schreckt mich nicht so. Was ist das? Voll eklig, ja, weiß ich nicht. Vielleicht hat der Schwammerl seine Tage oder so. Und da ist ein Third-Person-Mode auch für Resident Evil Village. Lass mich raus. Na, lieber nicht. Das ist Nina. Nur Pro-Gamer wissen, wen ich mein. Lassen wir die jetzt aus oder nicht? Ich weiß es auch nicht. Ist da jemand? Gefährlich hier. Und der DLC ist einfach ein Third-Person-Mode. Wieso? It is what it is. Warte, ich sehe, ob ich einen Schlüssel finde. Kann keinen Schlüssel finden. Haha. Fangt schun widder super an. Wieso soll ich die jetzt da lossen? Kann ma des? Oh na, des gfallt ma aa net gut. Warum is dann schun widder alles so stockfest? Find ich net gut. Na? Na, warum wackelt die Ketten do? Na? Der Werwolf-Sepp, wenn jetzt da außersteppt, dann krieg ich en Vogel, des is doch schun klar. Na, wieso geht die Tür, geht die immer zu? Ah. Nein, lass mich. Ich find First Person schöner. Ja, is immersiver. Da haben Sie durchaus recht. Was hammer da? En Haken, den guten alten Fleischerhaken. Ja, nimm den mit. Was is dann jetzt da? Den hast du jetzt gstoppt. Super, das hast du gut gemacht. Die generelle Frage is, warum liegen da 100.000 Tote und überhaupt und warum is da e Loch in der Wand und warum liegt hier Stroh? Grafik is net schlecht, ja, das is Resident Evil. Oh, da steht Rose drauf, das find ich schun mal gar net so. Oh, da is was. Da steht mein Name. Ja, da steht dein Name. Er kann schreiben. Herzlichen Glückwunsch erneut. Oh, jetzt fangen wir an zum Lesen. Einfach dem Hasenkadaver beigeben, um ein Kunstwerk daraus zu machen. Verwesungsprozess kein Problem. PS, wenn man Ihnen etwas Schminke auflegt, sehen Sie lebendiger aus. Ich mag über V. Akten finden Sie mit Tab. Tab. Ich seh hier keine Akten. Ich brauch keine Akten, ich brauch en Schlüssel. Lässt mich. Nein, mag ich net. Na? Was soll jetzt eigentlich hier mit dem Zellenschlüssel? Meinst du, dass ich den ganzen Weg da nochmal zurücklaufe? Oh. Ah, sie rennt von selber zurück. Okay. Ah, nicht gut. Was ist das für ein Zeug? Was ist das für ein Zeug? Ich weiß nicht, auf alle Fälle, oh, wichtige Objekte finden Sie im Tab-Inventar unter Wichtiges. Alles klärchen. Okay, da gehn ma nimmer rein. Nein, die Läden gehn ma nimmer rein. Was soll das heißen? Ganz schlecht. Jetzt wird's eng. Jetzt wird's schon wieder stressig. Klang ich schon wieder. Klang ich schon wieder komplett. Tommy, just mercy. Wow, Karte aufrufen. Ja, das is mir schon klar. Ich brauch keine Karten, ich bin Pro-Gamer, hallo. Igitt. Ich weiß, wie's zurückgeht. Oh, das is net gut. Das hört sich net gut an. Was war das? Das hört sich net gut an. Ah, überall Letten. Letten. Der sogenannte Lettich. Da, Zellenschlüssel, ja, steckst rein. Steck nei! Entriegelt! Hallo? Hallo, Sie! 3 Pfund Letten am Boden. Oh, die hat gemalert. Ja, super. Oh, das sind die drei Schwestern, die drei Vampirschwestern. Nein, der klangt dann außer, der klangt die gleich an der, der packt die gleich an der Karre. Nein, das mag ich nicht. Stopp! Ich kann noch nicht einmal schießen. Ich mag. Hilfe! Kommt jetzt daher. Völlig aus dem Nichts. Danke. Danke. Das war echt. Du siehst aus wie ich. Okay. Okay. Wer bist du? Ich bin Rose. Was ist hier los? Müssen weiter. Aber zu gefährlich hier. Natürlich lauft ma der noch, die is ja überhaupt net suspicious. Suspicious Rose is suspicious. Nein, die is schon wieder so schnell, wieso kann die laufen, ich kann net laufen. Jetzt geht's wieder. Hey, warte! Ich möcht übrigens auf das Detail hinweisen, dass ma mir selber jetzt auch lettig sind. Hashtag Lettich. Lettich, größer gleich Rettich. So, was tut sie jetzt in das Loch ei verschwinden, oder? Ah, da grab ich mich ei. Ja. Muss ich dir helfen? Kannst du's net tragen? Hilf mir heben. Okay. Hilf mir heben. Echt gut aus. Sieht richtig gut aus. So, unten reinigraben. Hey, warte! Na, wo willst du hin? Ja, wo wird's denn hieming? Ja, da grab ich mir jetzt nei. Kannst du auch graben, ja. Schon unterwegs. Sin mer schon unterwegs. So was is aber ekelhaft. Da brauchst du bloß drauf warten, dass irgendjemand daherspringt. Wo is sie jetzt hin? Kannst du bittschön warten, bittschön? Dankeschön. Oh nein, sie dreht durch. Nee. Okay. Erinnert mich ein bissel an Alien 4. Töte mich! Flammenwerfer wo? Was is da hinten? Untersuchen. Da brauchen wir was. Der Hebel. Der Hebel des Schalters fehlt. Ja, dann muss ich den Hebel halt suchen. Oh nein! Er ist weg! Oh nein, er ist weg. Dann geht's halt da hinten wahrscheinlich weiter. Ja, ich such ihn schon. Was da denn sonst? Oh, da haben wir was gefunden. Muss schnell diesen Hebel finden. Gehe tiefer rein. Ja, ich seh schon, da war vor uns schon mal jemand da. Mir waren wir mit Sicherheit vorher schon mal da. C, hocken, aufstehen. So. Gefällt mir, ich sag das, wie es ist, gefällt mir gar nicht. Ja, davon geht die Blutleiten. Nein, it's a trap! It's a trap. Von der anderen Seite verschlossen. Jetzt doch kein Trap. Oder eine gewollte Trap, ich weiß nicht. Wir werden sehen. Was passiert da? Was ist da hinten? Eine Kiste, da ist so gelbes Zeug drin. Das heißt normalerweise, da kann man irgendwas tun. Aber egal. Egal. Ja, ich muss tiefer rein, richtig. Maxi, du hast da, oh, da liegen ein paar. Da liegen ein paar Roses. Was ist denn die Mehrzahl von Rose? Roses. Guns N' Roses. Die ist schon viel angefallen, hin. So viele Leichen. Was ist mit dir? Ja, was soll jetzt da los, mich? Springt mich auch nicht so, ich bin narrisch. Was ist den Horrorscheiß? Ich hass ihn! Ist dieser Hebel. Und ich sag's doch! Du Scheißheisel, fut! Kommst gleich in den Keller rein. Ja, da ist der Hebel, ich kann jetzt wieder heim. Ja, das ist das Tier von der anderen Seite. Ich kenn mich schon aus, da aufschließen. Entriegelt, los geht's. Kruzifix! Ja, wie viel merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei. Schluss! Haben wir schon wieder mittendrin. Da ist auf alle Fälle. Achso, nein, das ist so eine Kiste, wo man aufsteigen kann. Ja, okay. Ja, haben wir schon unterwegs. Oh nein. Nein, jetzt kommen so komische. Oh nein! Oh, haben das wieder Ass. Okay. Oh Gott! Also es ist, die Nachricht für mich ist es nicht gut, wenn mich die erwischen. Ich kann noch nicht einmal schießen und ich kann überhaupt schießen. Na bitte. Ich kann zaubern. Ah, ich bin der Harry Potter, Bitch! Und ihr schaut ein bisschen aus wie Dementoren und derzeit ist gleich wie Dementoren. Ja, da gibt's gleich mal einen Zauberstab to your face! Wie tu ich das? Scheiße! Sie sind überall! Shit. Hä? Wo muss ich denn hin? Ach, da. Hebel? Machst mal den Hebel, wie schnell hat die? Oh nein, ich mach nicht nur den voll, aber. Nein, nein! Wo muss ich hin? Wo? Wo kommt der? Ah! Ah! Hallo! Mach schon, mach schon, los! Mach halt das Ding auf! Ah, da kommen mehr! Halt ab! Halt ab! Halt ab, du! Ja, ich lauf einfach da so! Ah! Oh Gott, ich hasse einen Scheiß! Ja, verpiss dich, Kinder! Na bitte nicht die ganze Zeit davon! Na, na, na! Na ja! Was ist das? Ah, da waren wir schon mal, das hab ich schon mal gesehen, glaub ich. Expecto Patronum, Bitch? Oder so? Nein! Bleib weg! Achso, jetzt hat sich die Tür in Luft aufgelöst. Okay, bye! Du, ich laufe. Ah! Ah, ah, unangenehm. Oh, ja. Irgendjemand. Ah, wieso? Ah, unangenehm. Ah, unangenehm. Ah, alles unangenehm. Ich lauf einfach. This way, this way. Okay, irgendjemand hilft mir offensichtlich. Wahrscheinlich ist es mein Zukunfts-Ich. Der Zukunftsbirger hilft. Das ist der Gute. Zukunftsbirger ist der Gute. Wie viele Achievements das ich jetzt wahrscheinlich übersehen hab, ich mag's gar nicht wissen. Da grab ich mir jetzt erst einmal. Das sind ja wieder unfassbar dumme Perspektiven, da hab ich gar keinen Bock mit. Da passiert ja meistens nie was. Da ist ja noch nie was passiert. Das ist schon ein wenig stressig. Haben wir schon wieder 10 Minuten Ingame, oder wie lange haben wir Ingame? Ich weiß nicht. Viertelstunde und Stress. Immer das Gleiche mit dem Scheiß. Cutscene. Erstmal den Puls runterbringen, das ist gut für uns. Ah, sitz dich erstmal hin, Dirndl. Aufs einmal. Hab ich zwar schon hin. Was bist du? Okay. Haben wir einen Freund. Was waren das für Dinger? Was ist hier los? Winde sofort. Wie? Was ist das hier? Wo bin ich? Das ist das Dimitrescu-Anwesen, wenn du mich fragst. Oder? Go while you can. Nicht bevor ich das losgeworden bin. Es gibt hier einen Kristall, der den Pilz entfernt. Ich muss ihn finden. Der sogenannte Scheidenkristall. Ohne den gehe ich nirgendwo hin. Also, die ist schon wieder sauwütend. Zu gefährlich. Danke, du. Wer bist du? Mein Schutzengel? Der Tom Riddle. Herr Bini, richtig. Richtig. Einfach schon sehr viel Hast du einen Namen? Harry Potter Anlehnungen, wenn du mich fragst. Du bist ein Engel, also. Erinnert mich zumindest dran. Stimmt, Gabriel? Ja. Michael? Okay. Okay. Michael. Und jetzt? Danke, du! Geh weiter. Das dän wir doch dann. Oh, das ist eine Schreibmaschine, da kann man sicher speichern. Aha! Gut, alte Resident Evil Speichersystem. Das ist einfach immer gut. So, jetzt ist die Frage, was da so passiert. Geh weiter. Oh, wir können da weitergehen. Da liegt ein riesen Bärenfell, da gehen wir nicht weiter. Sie hat gesagt, wir müssen da weiter. Wir gehen da weiter, wir dürfen nur einen Meter mehr. Oh, was haben wir da? Was ist? Erste Hilfe! Wie nimmt man die gleich wieder her? Wenn ich da jetzt drauf drück, dann nimm ich's wahrscheinlich her, aber es ist ja wurscht. Da liegt schon wieder eine umeinander. Sie tun mir so leid. Ja, das bist ja quasi du. Das ist, was da ereilt wahrscheinlich, wenn die so ein Viech erwischt. Hä? Kannst du mich bitte in Ruhe lassen? Dimitrescu-Anwesen. Ist das der Fette? Ich hab wieder kein Happy Meal dabei, wenn's wirklich der, wie hat er geheißen, der Duke. Und wieder eins geschnappt. Das ist der Duke. Ein lebhaftes Ding bist du. Wärst du doch mit dieser Energie weggelaufen. Das hätte die Jagd deutlich unterhaltsamer gemacht. Lass mich los! Lass mich los! Mir scheint, diesem Häschen fehlt es etwas an der nötigen Standhaftigkeit. Ein Jammer. Mit ein bisschen mehr Biss wärst du sicher entkommen und der Kristall gehörte jetzt dir. Der Kristall? Wen haben wir da? Du Rindvieh, du Saudumms. Ein neues Häschen, das verfolgt werden möchte. Nein, möchte ich nicht. Wie schnell wird es diesmal wohl sein? Ich bin voll schnell, Alter. Ich bin der Usain Bolt. Findet sie! Bringt sie mir! Ganz schlecht. Ja, ja, ganz, oh nein. Was ist das? Weiß ich nicht. Ah, ich weiß überhaupt nicht, wohin. Ah, wohin? Ah, wahrscheinlich, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Links, rechts. Ich weiß auch nicht, lauf. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ein Glück! Ein Ausgang! Es schaut mir net nach em Ausgang, let's go! Was jetzt? Was jetzt? Jetzt san ma gefickt. Was do aa net? Was is jetzt do? Was is jetzt do, Anna? Was is jetzt do? Ah, was zieht mich runter? Ja, ich bin schon fort. Brauchst Waffe! Ja, Waffe, gut! Aber ich kann doch zaubern! Gun! Peng, peng! A lot of pew, pew. Echt jetzt? Ja! War super! Woher denn bitte? Sie hat en Pfeil da so nach rechts gezeigt. Touch my words. Was? No touchy touchy. Etwa so? Jetzt zaubert sie da. Ja, wieso denn e Pistolen? Gib mir halt einfach gleich einmal e saubere, weiß ich net, e G36. Gibt's das überhaupt? Ich weiß nicht. Gib mir M4. No touchy fishy. Zielen und schießen. Wow, das hätt mir jetzt en Depp aa sagen können. Scheiße, wie viel Kugeln hab ich jetzt gebraucht, bis er gestorben is? Fünf. Jetzt hab ich noch drei. Ja, dann gratulier ich doch mal mir selbst. Was haben wir da? Munition! Jawohl! Pistolenmunition. Silver Wolf. Okay, den wir mal nachladen. Okay. Ah, das Zielen aus der Schulterperspektive is einfach net so geil. Muss ich sagen, wie's is. Mal sehen, wo ich das nächste Häschen finde. Ich tu mich schleichen. Den reinigen Kristall enthalten. Ja, pff. Wo, wann? Sie sind weg. Wie? Das is das Dimitrescu-Anwesen. Ich sag, was is denn mit denen komischen Pflanzen da? Kann man da reinschießen? Weiß doch aa net. Kann man da was machen damit? Geh mal, ich hab doch keine Ahnung, wo wir hin müssen. Okay, da offensichtlich ja nicht lang. Nein, aber mehr so komische Blärme. Die muss man doch irgendwas machen können. Na. Unangenehm mit Taschenlampen. Ich sag das, wie's is. Nein, net weiter. Haben wir da net gekommen? Was haben wir gekommen? Da müssen wir mal runter zu ihm. Ich weiß aa net. Da noch mal runter? Da kommen wir nimmer runter. Weiß nicht. Dann können wir vielleicht da weiter. Das muss der Kristall sein. Was muss der Kristall sein? Wo is der Kristall? Da oben der Kristall. Das is der Kristall! Rechts Kristall, bin ich. Was? Oh, das hab ich net gesehen. Tatsächlich. Ein großer Kristall, der zartblau leuchtet. Hoppala, den hab ich einfach net gesehen. Ja, wer soll denn aber erwarten, dass der Kristall vor meiner Nase liegt? Untersuchen. Bronze, Silber, Gold der Masken drei. Bring sie zu uns und der Kristall sei frei. Ich brauch wohl diese Masken, um ranzukommen. Das wollt ich vorher schon anmerken, die komischen Gesichter da, die haben lauter so Schlitze im Gesicht, dass wir da irgendwas brauchen. Ja, dann müssen wir natürlich alles, ich weiß das, außerdem ist da alles kein Kristall. Halt dei Maul. Halt dei Maul. Ja, Maski. Maski, Maski. Was haben wir da? Was ist das? Da, mein ich, gehört ein Schlüssel rein. Das seh ich von da. Einer mit drei Zacken. Präsentiere jenen, bla bla bla, bin zu langsam zum Lesen, bin dumm. Was haben wir da? Da is e Ketten dran. Hilft uns aa net weiter. Irgendetwas fehlt. Ja, wahrscheinlich ebbs zum Ketten aufsperren. Die Kette durchtrennen. Was haben wir da? Munition. Sehr gut. Kann man nachladen? Jawohl. 10 Schuss gingen maximal rein. Das heißt, wir können maximal zwei Viecher töten. Beim Rest laufen wir einfach davon. So schnell waren die nicht. Ah, ich hör schon wieder einen. Dei fette Mutter! Oh, schieß dir in dei dumme Fresse, so schaut's aus. Oh, da waren wir auch schon mal, da haben wir also so ein, oh, Wackelfleisch. Ja, ja, ja. Sollen wir da mal, jetzt probieren wir mal was aus. Da gehen wir rundrum da. Wie schnell bist denn du so? Stirbst du da zufällig? Nö. Ja, okay, also noch drei, nicht einmal wackeln, ist ja gut. Ist okay, du Wichsbirne. Der hat mehr wie fünf Schuss braucht, der hat nämlich, weiß ich nicht, braucht. So. Der macht uns auch ziemlich schnell Autschen. Ja, okay. Hätt ma Regel Nummer 1, erst mal einfach draufballern. Maul halten, draufballern. Der pinke Bolzenschneider, den kann man natürlich brauchen. Ja, gut. Also da, wenn mehrere gleichzeitig kommen, unangenehm. Was hängt denn da umeinander? Ih, han des kleine Hund. So. Zurück aus, du laufst net. Over here. Was ist da? Hier drüben. Was ist da? Gib mir mal 100 Schuss oder so. Should help. Wenn du wirklich helfen willst, hilf mir mit diesen Viechern. Ja? I can't. Was? Ja. Also, wenn ich quasi Und dann eine Munitionsbox, warum net 10? Versteh ich net. Na, versteh ich net. Da muss ich sagen, halt dei Maul. Da, Bolzenschneider, eingeschnitten, eingeschnitten ins Viech. Oh, sogar inklusive Animation schon. Hey. Des hat's beim First Per... Ach, na. Oh, da is a Masken. Des Ding hat a Masken. Die haben wir jetzt da. Was ist jetzt da? Hier wachsen überall diese ekligen, runden Gebilde. Ja, ich seh's. Die Frage ist jetzt, wie man die vernichtet. Außerfinden müssen, schätzungsweise. Aha, Cutscene. Aha! Ach so! Wie? Maske eingeschlossen, ja, das hätt mir jetzt a Depp aa sagen. Kern zerstören, ja, das ist mir schon klar. Kern? Ja, mir schon klar. Meinst du das eklige runde Ding? Wie soll ich das zerstören? Ich weiß nicht, an was mich das erinnert. Use your powers. Meine Kräfte? Ich bin eigentlich hier, um sie loszuwerden. Die einzige Möglichkeit. Full Throttle down! Okay, gut. Aber Wir sind jetzt los. wie? Was muss ich tun? Hex, Hex. Brauchst Verstärker. Verstärker? Ein Sennheiser. Geh weiter durch Tür. Ja, okay. Dann gehen wir weiter durch Tür. Da gehen wir weiter durch die Tür. War wahrscheinlich zu overpowered, wenn ich einfach so a Kraft hätt, die ich ständig einsetzen kann mit einfach, na, da ist schon wieder so. Ja, und dann hättst mir aa sagen können, ob aufhören. Was ist denn das wieder? Was ist das, Alter? Und da hab ich nix, da han drei Augen, das hilft mir nicht weiter im Leben. Das hilft mir nicht weiter. Herr Grossmann schreibt, also mein Tipp ist, die Schrift ist ihr Dad. Ich glaub eher ein anderes Ich von ihr, weil sie wird ja da die ganze Zeit irgendwie schon gejagt und zerdremelt. Was haben wir da alles? Chemikalie. Und was noch? Material für Herstellung von Objekten finden Sie im Tab-Menü. Und was haben wir da? Ein paar nützliche Kombinationen rausgefunden. Kraut plus flüssige Chemikalie und Schießpulver plus flüssige Chemikalie. Es gibt sicher noch mehr Dinge, die man kombinieren kann, was ich auch tun muss. Ich werde überleben. Wie hat man da weiter schon herstellen? Da schon hin. Das heißt, da brauchen wir Kraut und da brauchen wir Schießpulver. Ja. Haben wir nix. Nichts davon haben wir. Gehen wir erst rechts. Erst schauen wir rechts, dann schauen wir weiter. Was ist da los? Da ist a rote Letten am Boden, mal nicht hin, glaub ich. Ah, oh, oh, wie viel kommt? Schlecht, ganz schlecht. Nein, nein, ganz schlecht. Da gehen wir wieder. Da gehen wir wieder, gehen wir doch links. Okay, bye. Oh, Scheißendreck, Alter. War die Grafik letztes Jahr schon so gut? Ja. Was? Und ich hab noch nicht einmal voll aufgedreht, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Damit's, ja, ich weiß jetzt auch nicht, was ich, wie, so, wie, how. Oder macht mir das bloß, achso, da geht's rechts. Bin schon fort, bin. Okay, Schießpulver. Wo? Wo, wo, wo? Wo, wo, wo? Oh, Scheiße. Es war beschissen knapp, Alter. Tu mir sofort Muni herstellen. Muni! Mach Mun! Acht Schuss steht das hier. Okay, leck mir am Arsch, Alter. Ah, unangenehm. Die hätten wir aber auch. Was ist denn jetzt mit der Letten da am Boden eigentlich? Da können wir ja nicht durch. Was fällt jetzt da wieder runter? Was? Nein! Ah! Nicht! Da laufen ma jetzt da durch, oder was weiß ich, was ma dären, ich weiß es aa net. Was is da? Chemikalie, das hilft mir en Scheiß! Na, ah! Okay, geh weg, geh weiter! Geh weiter, geh, schleich dich! Schau, dass du lang gewinnst, du Arschloch! Ich muss laufen! Ich muss laufen! Ah! Und, ah, da sind noch mehr! Ah! Abflug, ja, ich geh eh schon! Kim, Abflug, ich weiß aa net. Was hab ich jetzt da drin Tolles gefunden? Puh, schlecht, schlecht, schlecht. Ich weiß net so ganz, was ich da drin soll. Kann ich mich da verstecken? Offenbar ja nicht. Was gibt's denn da, was mir weiterhilft? Da is nix. Kennen die da außer? Ich bin da wieder blind und lauf an allem vorbei. Was soll ich denn jetzt da drin? Da rennen jetzt drei seine Spackos umeinander. Der Halbe da hinten. Ich weiß halt net, was ich da drin soll. Kinder. Ah, Scheißdreck. Ah, ganz schlecht. Ja. Messer raus und auf die Tau. Ich hab kein Messer. Ich weiß net, was ich da drin soll. Verstärker finden. Und einen von den Masken. Mann, das wird mir da ja gezeigt, das komische. Jetzt doch unten weiter? Ich muss doch da irgendwas da kennen, das gibt's ja net. Anstatt durch die Läden da durch. Wart einmal. Nein, durch die Vorhänge kann ich aa net gehen. Headshots sind keine One-Kills mehr, ne? Ich muss doch da irgendwas da kennen, das gibt's net. Zero Depth! Ab in den Chat! F, press F für weiter. Ja, gut, haben wir nicht recht weit, is nicht recht weit zum Weiterspielen. Ich weiß nicht, was man da drin tun soll. That's my fucking problem. Oh, da haben wir Schießpulver, das hab ich vorher übersehen. Ja, das wird mir jetzt einfach wieder. Also in dem roten Zeug dürfen wir auf alle Fälle nicht drin sein. So viel ist schon mal klar. Ist auch nicht sonderlich schwierig. Jetzt machen wir mal. Machst du mal Munition? Jawohl, ladst du mal nach. Ja, dann schauen wir nochmal da rein. An der anderen Seite verschlossen. Hoppala, falsche Richtung. Hoppala, falsche Richtung. So. Machen wir das einmal. Oder? Ich hab schon verstanden. Das Zeug. Da kann ich nicht durch. Da kann ich nicht durch. Ja, jetzt kommen sie da runter. Kann man oben? Ich weiß es ja auch nicht. Ich schieß jetzt einfach mal da auf oder da rein oder. Ich weiß nicht, was wir da sollen. Ich weiß nicht, was wir hier tun sollen. Ich glaub, du musst deine Kräfte hernehmen. Die kann ich nicht auf Kommando hernehmen. Da vielleicht hinten, keine Ahnung. Da. Aber nochmal aussehen, nochmal Reset. Glaub ich, hab ich grad einen Weg gesehen. Da durch und rechts ums Eck. Das saugt mi ei, das saugt mi ei, das is net gut für mi. Da komm ich net durch. Was? Mei, steig halt über die Bicher drüber, du Rindviech. Oder muss ich da bloß an em da vorbei? Hey, Chekov! Kommst du mal? Ich spar mir jetzt Munition, is das recht? Kommst du mal? Komm. Komm, Putzi Baby, ja, da, braver, braver, brav. Jetzt glaub ich, hab ich en Weg gefunden, ich Trottel. Ah, ich hab schon verstanden jetzt. Ich hab's schon verstanden jetzt. Da geht's weiter. Okay, bye. Okay, tschüss. Bin da. Da, bitte net umeinander da jetzt da. Was liegt da am Tisch? Kasten, is da hoffentlich e Schrotflinten drin. Hallo? Was haben wir da? Da is überall der Scheiß. Wir brauchen en Verstärker. Was is da? Hallo? Ah, ganz schlecht. Ja, tschüss dann. Bye. Ganz schlecht. Gehn ma links. Komm, gehn ma links. Hallo? Na, da aa wieder. Da geh ich auf keinen Fall durch. Da geh ich auf keinen Fall durch. Da müssen wir aber wahrscheinlich hin. Vielleicht komm ich ja irgendwie oben drüber. Oben drüber. Da is e Leiter. Da hab ich auf alle Fälle gesehen. Ja, das wird schon. Jetzt pass auf, die hauen ma um. Die hauen ma mir um! Easy! Und dann springen wir da. Jawohl! Nein, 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 du tust jetzt net so en komischen Scheiß da machen. Und du, lass einmal die Viecher jetzt da weg. Ja, geht schon. So, rein in den Schlitz. Rein in den Schlitz. Andere Richtung. Da is e Loch. Genau gesehen. Da waren wir aa schon mal. Das kommt mir aa bekannt vor. Da geht man zu so einer Vampirtochter, glaub ich. Durch den Gang da an der Außenmauer. Super Perspektive, ich seh en Scheißdreck außer ihr scheiß Kapuzen. Was is da? Was is da? Hilft mir das was? Nein. So, jetzt haben wir da. Is da die Letten aa herum, oder wie schaut's denn aus da herum? Weiß ich net. Schon wieder so e Letten. Wie bringen wir die Letten jetzt weiter da? Ich mein, ich hab das Spielprinzip schon verstanden, man muss die Sachen dann da kaputt machen und dann kann man halt die Wege dahinter gehen. Das wird mir wahrscheinlich jetzt dann gleich gezeigt, nehme ich an. Das Feuer schaut gut aus. Das muss ich jetzt einfach mal kurz anmerken, das Feuer schaut richtig krass gut aus. Was haben wir da? Ritterrüstung. Da waren wir aa schon mal. Aha! Das! Was is das? RW-Variante, Behälter 1. Und okay. Was soll ich mit diesem Ding jetzt machen? Da hat man Sniper-Gewehr gekriegt. Richtig, ich erinnere mich. Konzentrieren? Okay. Ich fühl mich anders. Am Kern benutzen, probier es aus. Okay. Na, da bin ich mal gespannt. Wie tut man das? Jetzt müssen wir wieder in den Innenhof zurück. Was haben wir da? Ein Kraut! Was haben wir da? Ich habe einen Weg gefunden, eine gravierende Destabilisierung von Teilen des Mutamyceten-Netzwerks herbeizuführen, indem ich eine störende Kraft einbringe, die die zur Kommunikation benutzten Autoinduktoren blockiert. Beispielsweise beginnen die Skleroiten. Das ist, halt doch dein Maul jetzt da, Mann. Jetzt Wort, irgendein scheiß Fremdwort, wo ich sowieso nicht weiß, was es ist. Halt doch dein Maul! Wir haben rechts unten so ein Symbol, seht's das? Ich tu das mal ein bissel dunkler machen, ganz rechts unten. Schaut aus wie ihre Adern und so. Kann man jetzt da irgendwie, oh, da kann man speichern, das ist auch mal gut. Für was man speichert, weiß sowieso kein Mensch nicht, wenn's eh autosaved, aber gut, was weiß ich schon. Wie probieren wir das jetzt aus? Da müssen wir jetzt zurück ausgehen. Jetzt pass auf. Dann machen wir jetzt so. Dann müssen wir da hierauf fokussieren. Fokus, Fokus hier. Mal. Und dann? Fokus hier. Fokus hier. Space, Pilzkern zerstören. Aha! Was haben wir da? Pistolenmun! Ja, gib ihm! Her mit dem Schund! Haben wir da nicht da drin auch irgendwo so einen Scheiß gehabt? Ja, easy, Alter. Also einfach ganz nah ani gehen und Leertaste drücken. Das krieg ich hin, Alter. Ja, kann ich euch auch irgendwie? Warte mal. Oh, das geht voll weit. Bruder! Bruder, geht voll weit! Ja, easy, Alter. Was möchtest du mehr im Leben? Ist schon durchgespielt. Ja, Schießpulver. Komm mal. So, was kemmer herstellen? Mir hammer zwoimal Chemikalie, dann mache mir oimal Kraut und oimal Munition. Ja, mir schauen schon besser aus. Schau, ich wirst der Bilder mal ausschauen. Von ein paar lauft mer davon, die kennen eh nix. Die han eh so langsam, die han dumm wie Brot, das passt schon. So, kannst du da einfach obisteppen, ja. Los geht's. Jetzt ist die Death Rose, oder wie? Ich muss ja ganz ehrlich sagen, dieser übernatürliche Ding jetzt da, in einem DLC ist das cool. Es ist völlig, oder was heißt cool, es ist auf alle Fälle legit. Und völlig in Ordnung. Aber ich hab so ein bissel Angst, dass, ich mein, Ethan seine Geschichte in Resident Evil 8, die ist jetzt abgeschlossen. Mit Resident Evil 7 und Resident Evil 8. Und ich hab jetzt so ein bissel das Gefühl, die Rose ist sein Nachfolger. Und Außenrum geht's nicht. Muss ich's halt beseitigen. Ah, so weit geht's also net. Muss ich weiter viere gehen? Das geht ja relativ schnell, jawohl. Und ich hab ein bissel Angst, dass jetzt wieder eskaliert. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab Resident Evil 4 damals gespielt, aber... Was? Was denn? Was jetzt? Wichser. Du Wichser! Aber in Resident Evil 4, ich find den Sprung von Resident Evil 2 auf 4, den Dreier lassen wir weg, da wo der Leon drin vorkommt. Da ist er Polizeianfänger. Ja? Natürlich hat er eine gewisse Charakterentwicklung hinter sich, aber in fucking Resident Evil 4 ist er so cool, dass er Türen nur noch per Roundhouse-Kick aufmacht. Und das hat für mich so viel kaputt gemacht, dass ich nicht weiß, was ich davon halten soll, wenn jetzt das auch wieder so in diese Richtung eskaliert mit Superkräfte und lauter so ein Scheiß. Probier's mir auf die Viecher. Ich weiß, da haben sie recht, das hätte jetzt eigentlich in Ruhe durch können, gell? I'm sorry, aber machen wir schon noch. Was haben wir da? Großraummagazin. Sehr schön. Spezialzubehör können Sie im Tab Ihre Waffe aufrüsten. Wieso muss ich denn dieses Tumorteil ausrüsten? Ui. Ui. Lemi. Bei Waffen heißt also Lemi. Okay. Wie kann ich jetzt laden? 16 Schuss. Okay. Ich verstehe allerdings auch, dass viele Leute Resident Evil 4 so stark feiern, weil's halt damals dieses, was wir uns da grad anschauen, diese Over-the-Shoulder-Perspektive, das Zielen und so weiter, fucking revolutioniert hat vor 20 Jahren. Oder vor 18 Jahren. Oder 20 Jahren? Wann ist Resident Evil 4 gekommen? Ich glaub, 2004. Ja, ich freu mich riesig aufs Remake. Ich sag das, wie's ist, mir werren es spielen. Natürlich, es kommt nächstes Jahr im März. Natürlich spielen wir das. Und auch grad deswegen, weil, was haben wir da? Nochmal Pistolenmunition, sehr schön. Weil ich's halt eben damals nicht ganz erlebt hab, Resident Evil 4. Und die Remakes waren bis jetzt alle super. Und ich hoff, dass sie diese... Nein, nicht da rein, nicht da rein, nicht da rein. Verstecken wir uns aber vielleicht laut diese. Uns mal verstecken. Das bis da ist wahrscheinlich zu weit weg. Ja, ist nicht schlimm. Ist nicht schlimm, ist nicht schlimm. Hab ich mein Headset richtig auf? Ja. Berechtigte Frage, ihr wisst es. Verstecken wir uns einmal da hinten, da gibt's noch was zum Looten, das weiß ich noch. Die Frage ist jetzt halt, wie wir die da trollen, da werden wir einen erschießen müssen. Fürchte ich, weil da kommen wir nicht vorbei. Da kommen wir nicht vorbei, ohne dass wir... Hä? Wie macht man das da überhaupt? Die Frage ist jetzt, pass auf, schleichen wir uns da mal zurück aus. Ich mag den nicht triggern, ich mag Munition sparen, so gut wie's geht. Und kein Gaudi machen, nicht sprinten. Da verstecken wir uns. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ja, aber dann! Nein, nicht zwei dann. Was soll... Ah! Piss dich, du Wichser! zwoiten losse mer uns jetzt nochlaufe. Der soll schee nochhe, den kenne mer stehe losse. Das funktioniert irgendwie nicht. Ja, ja, super. Jetzt hammer en Scheißen da. Bei irgendetwas schreibt, teste die Kraft noch mal, und ich Trottel les. Hey, mer hätten einfach durchlaufe kenne. Des muss mir jemand sagen! Kruzifix, des war wieder unfassbar dumm. Ah! Des war ja klar, dass des net geht. Des war sauber zu overpowered. Für was brauch ich denn dann die Pistolen noch? Des tät ja gar keinen Sinn mache. Kinder, des tät ja wieder gar keinen Sinn mache. Was is denn da wieder? Des is ja Wahnsinn. Des is ja Wahnsinn mit euch. Dann muss ich mich wieder heilen, weil sonst simmer beim nächsten Mal simmer hie. Niki Nator, Schluss. Aber mir hammer's ausprobiert. Check, es funktioniert net. Check. So, craften. Kraut. Kenne mir Kraut craften? Nein, weil mir kei Kraut mehr ham. Des is dumm. Dumm, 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 dumm. Was? Oder is jetzt da der fette Hackemann draußen, oder was is mit dem? Kann ich jetzt net da draußen, oder bist du der große Hackemann, net der Hackemann? Ich mag net den Hackemann. Den Hackemann jetzt weg. Der Nickelnator. Sorry, check. Hirschi, die hab ich gesehen, merci für den Euro. Und en Guy Biff ebenfalls, merci für den Euro. Aber den, glaub ich, hab ich noch gesehen. Ich bin unschlüssig. So, was hammer jetzt da? Mir gucken jetzt da heraus umeinander, ich hab ihn genau gesehen. Bronzemaske erhalten. Ich hab ihn genau gesehen. Irgendein Typ mit einem riesendrumm Hacke. Leck mich bloß am Arsch! Da gibt's Loot. Den brauchen wir. Bitte voll der Kraut aus. Das könnt ich gut brauchen. Kraut! Schießpulver. Sie fickt ja, vielleicht können wir das aber auch brauchen. Wie viele Chemikalien haben wir? Eine Chemikalie haben wir. Na, die heben wir uns auf. Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir den. Bruder muss los. Bruder muss groß. Bruder muss los. Muss los, muss groß. Na gut, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Der Herr Lang schreibt der E, sag ich der E. Ja gut. Vielleicht gehen wir hin, ohne dass was passiert. Wo ist die Blärme hin, die wo ich wegzaubern soll? Ich lass mich halt die Blärme wegzaubern oder so. Wo ist die Blume? Da ist die Blume. Blume, blumige Blume, Blume, Blume. Wird jetzt ein zusätzlicher Weg frei, dass man da schön, Memo an uns, dass man da schön im Kreis laufen kann. Da ist die blumige Blume. Wieso geht jetzt das von da nicht? Das weiß nur der liebe Gott. Krustige Kruste! Kruste, Kruste! Krustige Kruste! So, hol jetzt die Masken da oben. Hammer's. Jawohl. Easy! Easy! Wagel rei. Komm. Was soll ich jetzt da damit? Ja, das ist die mit einem Schlitz. Das ist halt wahrscheinlich ein Wicht. Wie? Achtung, ab in den Chat. Für was hab ich euch dabei? Bronzemaske, ein Schlitz. Wichtig, die anderen haben nämlich teilweise zwei Schlitz und einer hat einen Kreuzschlitz. Oh, na endlich. Ja, endlich! Was ist da los? Jetzt weiß ich nicht mehr, wo wir hin müssen. Haben wir da gekommen? Haben wir da hingegangen? Aber ich weiß nicht. Oh, da haben wir noch was. Da haben wir noch was. Loot. Und der nächste hat einen Torx-Spring, richtig. Und ist von Spax. Ich weiß jetzt auch nicht. Aber schauen wir mal. Was ist das da? Oh, da geht's auch rein. Haben wir auch schon mal. Haben wir alles schon mal gesehen. Na, da haben wir jetzt rein müssen. Dann jetzt da wieder rein. Ja, jetzt kann man natürlich einen Haufen Wege wahrscheinlich freimachen. Schauen wir mal. Oh. Rest! Mach Pause! Sollen wir mal Pipi-Pause machen? Es ist erst 10 nach 9, bist du behindert? Später machen wir mal kurz Pipi-Pause und Raucherpause, 5 Minuten, eine Stunde oder so. Was sagt ihr dazu? Das war alles nicht so geplant. Liken, wer für eine Pause ist. Und liken, wer für keine Pause ist. Nein. Like einfach. Stell keine Fragen. Ich brauche immer noch diesen Kristall. Darum bin ich hier. Here. Take it. Danke. Ja, Alter, ich brauch kein Chemikal. Oh, Arzneimittel, schau. Nehm ich. Bin ich gut beinand? Wir haben gut beinand, haben wir gut beinand. Chemikalien kann man noch finden, dann kann man noch mit Moon craften. Aber mit 30 Schuss sind wir eigentlich eh ganz gut dabei. Es ist immer, das Konzept wird folgendes sein. Wir werden da wahrscheinlich ziemlich oft auf zwei oder drei Gegner treffen und dann mindestens einen erschießen, wenn nicht sogar zwei, und vom letzten kann man dann davonlaufen. Wenn die zu zweit einsperren, was schneller passiert ist, wie wir schauen können, das hat man auch grad gesehen. Dann, wo geht's jetzt da weiter? Da waren wir doch auch schon. Dann kriegen wir einen Schaden, können wir nicht brauchen. Kemmen mer net brachen un in de roten Letten drinstehn. Bruder, was hab ich da gesehn? Wahrscheinlich bin ich schon 15 Mal dran vorbeigelaufen und da ist Schrotflinten drin, Alter. Nice. Kriegen wir auch noch. Außer ich lauf. So, was haben wir jetzt da alles? Ja, ich hab's schon verstanden. Brudi, ich hab's schon verstanden. Jetzt stecken wir da einmal den Scheiß da rein. Schau, da haben zwei Schlitz im Gesicht, da ist ein Querschlitz und da ist so ein Dreischlitz. Ja gut, dann gehört's da rein. Da gehört's nü. Machst du mal nei? Da, Bronzemaske ist schön. Die obere rost schon ein wenig, hast du gesehen? Sicherheitspumpgun. Mister Irrsinn Rainer, da hast du allerdings vollkommen recht. So, jetzt machen wir erst mal den Scheiß da weg. Was ist jetzt da? Bleib ich jetzt da am Lampenschirm hängen oder was? Passt schon. So, wir machen jetzt da im Prinzip zwei Wege frei. Sehe ich das richtig? Einen nach oben und den nach da draußen. Weißt du was? Wir gehen mal erst nach oben. Tun wir uns leichter, verlieren wir die Orientierung nicht. Ja? Es gibt schon noch mehr. Es gibt einen Arthur-Kopf, das stimmt. Nur absolute Pro-Gamer wissen, was der Arthur-Kopf ist. Oh, ist da ein Letten am Boden? Eine handgezeichnete Karte. Da ist ein Key. Den einäugigen Schlüssel finden. Moment. Wo war die Karte? Nein, stopp. Wo war die Karte? Karte. Wir haben jetzt da Treppen aufgegangen, also rechts, links, links, links. Rechts, links, links, links. Kriegen wir hin. Das ist der Ankleideraum von der Lady Dimitrescu, das weiß ich. Weiß ich noch. Unter anderem aber auch. Was ist jetzt? Ja, den werden wir da schießen müssen. Das wird nicht helfen. Wird nicht helfen. Hilft nicht, da ist der ganz eng, da kann ich nicht vorbeilaufen, das hilft uns nix. Bruder, hilft nix. Was haben wir da? Wieso kann ich das nicht? Wo, wo, wo? Da oben. Hab dich schon. Hab dich schon, der Loot. Schau, dass du dich schleichst. Sieh an, du steckst voller Überraschungen, was? Sag ich. Aber ich glaube, an diesem kräftigen Burschen Hau halt ab. Komm schon, Alter, was, wie? Ganz schlecht. Das war der Hackelmann. Was haben wir da? Ich bin von diesen Kreaturen hier reingeflohen. Aber wo ist der Schlüssel mit dem Augensymbol? Er sollte doch hier irgendwo sein. In diesem Zimmer ist er jedenfalls nicht. Er muss in der Nähe sein. Ja, ich hau jetzt ab da, das macht überhaupt keinen Sinn nicht. Ich hab schon gesehen, da ist ein Schlitz. Schlitz seh ich sofort, tu dich nicht runter. Tun Sie sich nicht hinunter, der Schlitz, den habe ich entdeckt. Oh, da haben wir was. Chemikalie! Ja, einmal Moon craften. Bam, Alter. Fix, Alter. Bam, Alter. Fix, Alter. Da, schöne Aussicht. Wunderschön. Zauberhaft. Zauberhaft. Da sind wir da. Oh, was ist da? Das zweite Ding. Take this! Oh mein Gott, jetzt wird meine Kraft noch kräftiger. Kräftige Kraft! Kräfte, Kräfte. Was? RW-Variante Behälter 2. Was ist jetzt das? Jetzt stärker. Stronger now. Kann ich jetzt die kleinen Viecher vielleicht umhauen? Oh, ich hab da hinten drei so Punkte. Was kann das jetzt? Munition? Jawohl. Oh. Oh, wenn zwei Munitionspackerl irgendwo liegen, das heißt nie was Gutes. Und ihr wisst es. Was haben wir da? Und Schießpulver auch noch. Da, das heißt einfach nie was Gutes. Nein, das heißt nie was Gutes. Müssen wir Moon bauen. Bau Moon, Alter. Treffen lassen wir uns sowieso nicht. It's dangerous. It's dangerous to go alone. Take this. Ah, was? Na! Hau ab! Piss dich! Na, Scheißen. Was? Was war ich? Das war ich! Ja, ich bin ein krasser Motherfucker. Und jetzt? So, zwei. Aha! Also umbringen können wir's nicht, aber wir können es stunnen. Und wie lad ich das wieder auf? Lädt sich das über Zeit auf? Oder wie läuft der Dude? Ist dir aufgefallen, dass das die Dinger sind, wo Rose drin war in die Verstärker? Ja, das wollte ich vorher schon anmerken. Diese Behälter, die wir da finden, das sind die, die du in Resident Evil 8, da sammelst du die Rose. Das sind ihre Einzelteile. Was da genau war, weiß ich nicht mehr hundertprozentig, aber du sammelst diese Behälter, das weiß ich schon noch. Das stunt im Prinzip. Die Frage ist, ich hab da hinten ja bloß drei so Kugeln, da han jetzt zwei leer, das heißt, es ist für mich, das ist Munition, wenn man so will, oder Energie dafür. Das kann ich jetzt nur einmal machen. Und dann steht da wieder der Depp. Okay. Das auch. Ah, gibt's jetzt weißes Kraut, seh ich das richtig? Zweig weißer Salbei. Take this. Öffnen Sie mir, um weißen Salbei zu benutzen. Ne, wenn sie sagt, mir soll mer's da benutzen, dann ist wieder voll. Ah ja. Take this and this too. Was auch? Was auch? Da ist sonst nix. Da ist sonst nix, du Rindviech! Sei vorsichtig. Oh, Scheiße. Muss ich jetzt den Typen stunnen und dann kann ich ihn töten, oder was ist denn der Plan? Natürlich töten wir den, ich bin ja nicht behindert und lauf die ganze Zeit vor dem Idioten davon. Da hab ich gar keinen Bock. Was ist jetzt? Wo schauen die umeinander? Oh, das. Nice to know. Okay, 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 okay. Oh, das blockt einen Angriff. Ja, nice to fucking know. Okay. Ist jetzt da irgendwo der abgefuckte Schlüssel, den ich brauch? Na, Pistolenmunition. Deswegen also viel Munition. Hab schon verstanden. Ein Augenschlüssel. Nice one. Untersuchen. Wie bereits dargelegt, hat eine Störung der Autoinduktoren in einem Mütter-Netzwerk eine destabilisierende Wirkung auf den Pilz. Dieser Effekt kann auch bei aus Pilz aufgebauten Organismen beobachtet werden. Jedoch verursacht eine Destabilisierung nicht wie bei Sklerotoiden eine zelluläre Zersetzung, sondern vielmehr eine bedeutende Verlangsamung der Bewegung, durch welche besagter Organismus praktisch an Ort und Stelle bewegungsunfähig wird. Wenn andere Organismen sich in unmittelbarer Nähe zum Zielorganismus befinden, kann dieser Störeffekt sich ausweiten, jedoch ist die Reichweite äußerst begrenzt. Das heißt, wenn da mehrere auf einem Haufen sind, dann kann man da zwei gleichzeitig stunnen, was natürlich sehr von Vorteil ist. Wessen Kleid das ist, wissen wir. Wessen? Press F für die Datteln von der Lady Dimitrescu. Very nice. So, wir müssen immer noch so einen komischen Schlatz da zerwuseln. Irgendwo. Jetzt wird Mund schon wieder eng. Wird Mund schon wieder eng, Kinder. Oh, schon wieder bloß noch 24 Schuss, nicht 22 Schuss. Aber gut. Wir haben den einäugigen Schlüssel. Was tun wir jetzt mit dem? Das weiß keine wilde Sau. Was haben wir da? Oh, da gibt's was. Was haben wir da? Chemikalie! Chemikalie, gut. Das Zimmer kennen wir auch. Was haben wir da? Die Räuber stehen in Reih und Glied, ein jeder auf seine Beute schielt. Hä? Bäh! Oh, da werden wir ein Beitel. Da werden wir ein Beitel einhängen müssen, hä? Was ist das da? Gemälde einer Spinne. Ah, jetzt pass auf. Da haben wir einen Schmetterling. Oh, ein wunderschöner Schmetterling! Da haben wir einen Frosch. Ja, was fangt denn die Spinne? Nein, jetzt warte mal. Der Fuchs, oder eher besser gesagt, der Wolf reißt das Schaf. Fest im Rahmen fixiert. So, dann gehört da das Schaf hin. Gemälde zweier Schafe, jawohl. Der Frosch frisst ja einen Schmetterling. Ne? Kann man da Spinne? Spinne, Frosch. Was frisst denn der Frosch so an und für sich? Fliegen. Aber der frisst doch keine. Frisst ein Frosch Schmetterling? Das glaub ich nicht. Das glaab ich net. Ich weiß net. Ich weiß es net. Aber wir werden erst en Beidel finden müssen. In dem en Frosch dabei mit einer. Ja. Und die Spinne dun mer dabei da eina. Weil's eh wurscht is. Und dann schauen mer weiter. Müssen mer erst en Beidel finden, damit mer das vervollständigen können. Kriegen mer dann schon. Frage is, ob mer das net schon finden hätten sollen mittlerweile, aber. Oh, Scheiße. Mache mer da mehr auf. Da gibt's ein wenig Loot, vielleicht können wir das crafteln. Was uns das Leben ein wenig leichter macht. Oh, da ist gefallen, muss dazu Kraut! Wir brauchen Kraut. Brauchen wir eigentlich nicht. Chemikalie, bauen wir lieber Munition einmal. Ja, Chemikalie finden wir schon. Ja, Frösche fressen auch Schmetterlinge, aber Spinnen fressen auch Schmetterlinge. Ja, das denk mer ich halt eben auch. Deswegen warten wir einfach, was als letztes Viech noch dazukommt, was wir, wenn wir, oh, da haben wir einen Shortcut geöffnet. Da waren wir schon, oder? Da haben wir was zum Looten gehabt. Ja, müssen wir wieder zurück raus. Kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Da sieht man eigentlich, wo wir schon waren, wo wir noch nicht waren. Im Kunstzimmer waren wir noch nicht. Das heißt, geradeaus, links und durch die Mitte. Kriegen wir schon. Kuh frisst Gras, ich esse Kuh. Ja, da waren wir noch nicht drin. Ah, nein, Schmarre. Wir waren schon drin, aber da kann man noch was machen da drin. Ja gut, da werden wir erst en Beidel finden müssen. Wird nix helfen. Jetzt müssen wir den einäugigen Schlüssel irgendwo anwenden. Die Frage ist, wo wir den anwenden. Weiß nicht, Digi, weiß nicht. Aber jetzt machen wir erst mal die Tür auf da. Waren wir noch nicht draußen. Fühlt sich ein bisschen an, als wär's ein Shortcut. Können wir das hier? Haben wir da schon? Ja, es ist ein Shortcut. Es ist zum Vorraum. Da ist die Stube. Speisezimmer. In der Haupthalle gibt's was. Im Speisezimmer gibt's auch noch was gegenüber. Warte mal. Oh, speichern. Speichern. Speichern schadet mal überhaupt nicht, würd ich sagen. Überhaupt nicht. Oh, wieso? So. Wie lang spielen wir schon? Stunde. Ja. Hey. Stunde ist ja keine Zeit. Stunde ist ja keine Zeit. Gehen wir mal weiter. Oh, schaut auch so aus, als könnt man die eine oder andere Schnauze, mir jetzt da nicht lang auf den Sack gehen. Machen wir die Tür auf da. Als könnt man da so Pflanzen entpflanzisieren. Nö. Kann man nicht. Okay, dann halt nicht. Was haben wir da? Da ist übrigens ein Duke sei. Oh, da ist eine Kiste mit einem Auge drauf. Da kann man doch mit Sicherheit den Schlüssel hernehmen. Ja, gib ihm, Alter. Einäugiger Schlüssel ist das für Kisten. Oh, ist verschlossen. Ist behindert. Oh, ich hab doch Schlüssel. Bruder, hey, das hab ich doch grad auch schon gemacht. Was möcht's denn du? Kompensator. Aha. Aha. Was kann der? Spezialzubehör für erhöhte Feuerkraft. Das wollte ich wissen. Hau rein in die Pistolen. Schau dir das Ding an. Easy, Alter. Vielleicht brauchen sie jetzt bloß nur vier Schuss. Das wär natürlich schon von Vorteil. So ist es nicht. Was haben wir da? Kraut! Und da steht auch dieses komische Puzzle, da wo du diese Kugel da so umeinander tun musst. Und der Duke sitzt da normal drin. Ich kann mich an nichts erinnern. Nicht, wer ich bin oder welches Leben ich bis jetzt gelebt habe. Ich weiß nichts. Meine Erinnerungen sind so lückenhaft wie das Gesicht, das ich hinter dieser Maske verberge. Ist das vom Duke? Das ist der Händler in Resident Evil 8, der Dicke. Wer nicht weiß, wer der Duke ist. Was bleibt, ist dieses Verlangen, dieser Hunger, andere leiden zu sehen. Die Verzweiflung in ihren Augen, ihre Schreie. Wer wird mein nächstes Opfer werden? Ich habe meinen treuen Diener. Er hat viele Gesichter, wenn jeder dieser Schädel auch so hohl ist wie ein verlassener Kaninchenbau. Er ist mein bester Jagdhund und er wird diese Häschen für mich hetzen. Ist das? Das ist eine implementierte kleine Vorgeschichte für den Duke. Ist ja nett. Fußpulver haben wir auch noch gesehen. Und der sitzt eben in Resident Evil 8 genau in dieser Halle da drin, an das erinnert ich mich schon. Und hust die ganze Zeit behindert umeinander und so. Ja, was haben wir da? Oh, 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 schlecht, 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 schlecht. Ich hab's schon verstanden. Verpiss dich halt einmal. Was haben wir da? Muss ich doch irgendwie. Schauen wir mal, was haben wir da noch? In der Haupthalle gibt's noch was. Speisezimmer. Also müssen wir auße in den Innenhof oder was? Ui, ich hab auch noch keine Tür nicht gesehen, wo der Schlüssel mit einem Auge braucht wird. Oder ich bin halt einfach wieder blind und dumm. Wahrscheinlich eher Zweiteres. Wahrscheinlich eher Zweiteres, hilft eh nicht. Oh, da brennt auch schon wieder so ein komisches Licht. Wahrscheinlich trifft mich jetzt gleich der Schlag, wenn ich reingehe. Hallo? Ah ja, so is er wie sie. Do hammer so en Schlüssel. Was is? Stay safe. Pass auf dich auf. Okay. Versuch ich ja. Aber dieser Irre und seine creepigen Freunde machen's mir nicht gerade leicht. Lauf weg. Was? Er kann sie kaum alle erledigen. Chill emol. Du mir die Schrotflinten do jetzt aus der Bude. Ne, der Schlüssel passt. Aber nichts passiert, da brauch ich wahrscheinlich wieder mehrere Schlüssel, die nach oben, links und rechts wegstehn. Ja, bah! Das mit den drei Masken war doch schon im Hauptspiel so, wenn ich mich recht entsinne. Und ja, der Duke wär cool und ob es auch ins Dorf geht, wär gut. Das glaub ich eher weniger. Glaub ich net. Ob's nochmal ins Dorf reingeht. Die benutzen da sehr viel, wie soll ich sagen, Recycling von alte Schauplätze, was auch für en DLC völlig in Ordnung is. Brauchen se halt diese Umgebungen net nei erfinden und komplett nei machen. Schad net. Bin auch gespannt. Sag ich dir, was is. Oh, da is eine rote Tür. Da gehn mer jetzt mal hin. Rechts durch die Küche und dann, hoppala. Auf X dreht mer sich übrigens schnell um. Schauen mer mal. Ne. Die war von der anderen Seite verschlossen. Wo is denn der? Wart einmal. Da sieht man. Da unten! Im Innenhof rechts unten. Mein Gott, da hab ich net hingesehen. Da hab ich net hingesehen. Verzeihung, Verzeihung. Ja, Bayer, übrigens, merci dir für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Ein dickes noch dazu. An den Rest natürlich auch. Der jetzt wahrscheinlich wieder daheim. Wieso hab ich jetzt ein Kraut gekriegt? Ich hab doch gar nichts da. Jetzt grad gestanden, ich hab ein Kraut gekriegt. Aber wieso? Kraut, wieso? Kann ich da raufkraxeln? Kannst du kraxeln? Nein, kannst net. Meister! Bei de Bilder is a Fauchs und a Falke im Regal. A Fuchsen meinst wahrscheinlich, ich hab schon gesehen. Aber ich brauch Bilder, die ich da finden muss, da bin ich mir ziemlich sicher. Wenn net, dann schauen mer nachher noch mal rein. Merci dir. Bussi auf das Nussi. So, für das brauchen wir jetzt auf alle Fälle den Schlüssel. Und von jedem Schlüssel, da werden wir wahrscheinlich drei Stück finden müssen, weil irgendwo haben wir schon so ein Tier gesehen mit drei Augen. Und na, Schreck! Oh, du pfiffiges kleines Häschen, hast es bis hierher geschafft. Okay. Hab ich, ja. Die nächste Maske wirst du aber nicht so leicht in deine dreckigen Pfoten bekommen. Ja. Halt einmal. Was ist das für ein Geräusch? Was ist das? Was war das? Ich mag das nicht. Weg. Das Kraut. Ist das Kraut? Glaube ich nicht. Was genau? Was ist denn da drin los? Ja. Unangenehm! Ich möchte das nicht! Kranke Schwein. Kranke Schwein trifft's, ja. Was du, warum eigentlich? Also, just why? Was haben wir da? Irgendwas kommt. Da ist noch was. Ah ja. Das komische Kraut da, das ist der absolute Lifesaver. Ah, das füllt immer nur zwei Boinkerl auf. Okay, ich verstehe. Braucht trotzdem fünf Schuss, der Typ. Braucht er. Da waren wir auch schon mal. Da haben wir da oben, da haben wir diese Statuen verdrehen müssen irgendwie. Ja, ekelhaft. Was passiert denn jetzt wieder Komisches, wenn... Ah, die muss ich noch da rein. Okay. In dunkle Tiefen ich taumle, danach die Pfeile schossen. Zuvor am Galgen ich baumelte und ohne Rast und Ruhm draufhin durch Schwertes Hand mein Brust verflossen. Ah, das machen wir, bevor ich mir das jetzt auswendig merke. Das ist das erste. Dann ist, nee, das Schwert. Was ist das da? Haben wir noch irgendwas mit dem Schwert? Nein, das Schwert ist, glaube ich, das letzte. Dann ist das da das nächste. Das ist gelungen. Dann ist das da und dann das Schwert. Das da ist das erste. Dann Schwert. Und Pfeile. Ja. Hammer's schon, oder? Ansonsten bin ich komplett behindert. Los. Ah, hä? Leck mich doch am Arsch! Das macht keinen Sinn, Alter, das macht keinen Sinn. Dann machen wir das. Dann machen wir das Schwert. Dann machen wir das. Was auch immer das da ist. Irgendwas mit Tiefen wahrscheinlich. Und Pfeile sind das Letzte. Hashtag komplett behindert. Komplett behindert. Alles klar. Try and Error. Level 9000. Okay, bye. Was haben wir da noch? Da ist zugesperrt, da haben ein paar Türen. Ja, scheiß auf die Türen. Geht jetzt da was auf oder nicht oder schon oder was weiß ich? So, zuerst schauen wir aber herum noch die anderen Türen an. Hey, da ist wieder der lustige Sessel mit Nachttopf. Mit eingebautem Töpfchen. Ein eingebautes. Oh, da haben wir was gefunden. Chemikalie. Sehr schön. Von der anderen Seite verschlossen. Wird das dann markiert? Ja. Und da hinten haben wir noch eine kleine Tür. Die schauen wir zuerst auch noch an. Damit wir uns gleich auskennen, ne? Ist das die? Nee, das ist es nicht. Die ist es. Da sind wir einfach vorbeigelaufen. Die sind alle von der anderen Seite verschlossen. Das ist der Gamerstuhl, den ich will, ja. Ey, oh, ich war heut dabei, ich hab beschlossen heut, ich mach mir jetzt einmal ein vorzeitiges Weihnachtsgeschenk und kauf mir einen neuen Stuhl. Also einen neuen, hier. Der DX Racer hat leider Gottes ausgesorgt. Der ist jetzt dann 5 Jahre alt und der hat wirklich einiges ausgehalten, aber er löst sich einfach auf. Und dann ist einfach die, das ist jetzt wieder indirekt Werbung. Ich möcht mir einen Back Force One kaufen. Ich sag's euch, wie's ist. Ich sitz in dem Teil einfach so viel, da kann man schon mal Geld ausgeben. Außerdem, irgendwas muss ich mit eini Donations haben, ich muss irgendwo hiewirken. Und dann hab ich mir gedacht, ich kauf mir einen Back Force One. Und dann geht die Seite nicht. Ich möcht was im Warenkorb reinlegen, dann heißt's, an error occurred, you were too long inactive, please reload and try again. Das kannst du so oft reloaden, wie du magst, kannst nix im Warenkorb legen. Mittlerweile geht's wieder, hab ich kurz vorm Stream einmal schnell ausprobiert. Totaler Dreck! Kann ich dann deinen alten haben? Den kriegt die Birgerin. Beziehungsweise den stell ich da um zum Bemseln und dann, ich hab halt dann einfach zwei Stühle da herin. Aber der hat's echt hinter sich. Also der Plastikbau, überall ist alles runtergefallen. Die Plastikverkleidungen an der Seite sind runtergefallen. Die Plastikfüße unten sind abgebrochen und davongeflogen. Mei, der ist halt, ja, der hat 5 Jahre wirklich sehr viel ausgehalten für das, dass er bloß 200 Euro gekostet hat. Was haben wir da? Die silberne Maske ist in dem kleinen Raum ganz hinten. Ich bin so nah dran. Kleinen Raum ganz hinten? Werden wir da wahrscheinlich erstmal wieder irgendwelche Viecher zerpimmeln müssen. Ne, da hab ich auch sehr schlechte Erfahrungen gemacht in dem Sauhaufen da herum. Da tun wir jetzt schleichen. Und du bist ja asozial. Du bist du asozial. Wo müssen mer hin? Wo kenne mer hin? Ich hab das Blärmi-Ding schon gesehen. Tu dich net owi. Fetter Wichser. Duck di halt! Mei, duck di halt, du scheißbehindertes Rindviech! Mei Kruzifix, da klang ich schon wieder, wenn. Gibt's da nach 1,5 Stunden keine bessere Wumme? Frag als ahnungsloser, grad reingeschneiter. Noch nicht. Bisher, oh, aber die Maske gibt's schon. Wahrscheinlich. Zweite Maske. Maske gegen Maske. Maske. Oh, Rohrbombe. Die schirren mer em ins Arschloch ei, dem Arschloch. Hinterlassen sollen. Ach, Scheiße. Das gierige kleine Häschen hat eine Lektion verdient. Bin schon fort. Bin schon fort. Nichts hinunter. Ja, ganz toll! Ganz toll! Tschüssi! Tschüssikowski! Brauch keine Rohrbomben für eich Spackos, ich bin Pro-Gamer! Da sind Treppen! Ich kann Treppen steigen, ihr net! Spackos! Spackofatz! Hab wieder mehr Dusel wie Verstand, Kinder. Mir sollten mal sowas craften. Ja. Und dann sollte mer mal sowas auch noch craften, weil Munition haben wir auch keine mehr. So. Heilung, easy. Ah, easy, da tun mir gar nicht lang umeinander. Jetzt scheiß da mal nicht ins Hosel, Brudi. Was haben wir jetzt eigentlich gekriegt? Ach, die scheiß Masken. Okay. Sind wir da, sind wir da. Da können mir nix. Oh, scheiße, jetzt sind die Typen da alle runtergefallen. Okay, jetzt gehen wir mal da rein. Die Maske! The Mask! Ich habe die Maske! Ich hab's geholt. Oder? Oder? Anderl! Merci dir für den neuen Stuhl! Nimmer für. Ja, ihr habt mir meinen Stuhl schon viel. Was soll ich? Nimm und fertig, gut, halt i mein Maul. Danke dir. Merci dir. Ich sag das, ich werd mir heute noch bestellen. Ich hab sie. Wenn auch knapp. Ich kann nicht. Dieser hässliche Typ ist aufgetaucht. Na, Werbung machen dafür mag ich nicht. Er ist ein bisschen teuer, brauchen wir nicht schmatzen. Gegen den habe ich keine Chance. Noch im Stream vielleicht drüber schmatzen. Der Kuballa Force One. Ich nehme jede Hilfe, die ich krieg. Richtig. Kommt sehr nah ran, ja. Ein bisschen Weichsalbei. Weichsalbei, ballert mer uns nei. Easy. So, wie nimmt denn i Rauchbomben her? Ausrüsten. Schnellzugriff. Wie tu ich Schnellzugriff? Ach, mit den Nummern. Beim Pro-Gamer braucht keinen Schnellzugriff. Hoppala. So, easy. Was haben wir da noch? Erste Hilfe, jawohl, da haben wir wieder gut beieinander. Haben wir schon wieder gut beieinander. Hashtag Spacken, Spacken, ab in den Chat. Wenn ich mich, da schau hin, da haben wir das Büttel gefunden, da ist ein Schlangerl drauf. Da gibst du mal das Schlangerl. Ein wenig Schlangerl rangeln. Also, jetzt pass auf, hä? Was ist das da für ein Tier? Was ist da? Was ist da? Da geht's auch aus, oder was? Ja? Bild. Ja, oh. Pass auf. Haben wir damit alles? Nein, da hinter ins Eck können wir auch. Da schauen wir jetzt auch noch schnell hin. Weil da war ja auch einfach zu, oder? Oder was war da? Weiß ich nicht. Oder weiß ich nicht mehr. So, da raus. Da links. Links hinter ins Eck. Was hängt denn da schon wieder an der Wand dran? Geschmackig. Ja. Erst einmal Like smashen auf YouTube. Alle, die auf Twitch sind, gehen auf YouTube um. Schauen auf zwei Streams gleichzeitig. Ja, nur Pro-Gamer machen das. Na, da ist noch zu. Ja, okay. Und wer nicht liked, der, weiß ich nicht, der schlägt einmal da, pass auf, der schlägt ihrer da einmal unters Reckerl, damit nichts passiert. Wer ist denn überhaupt noch da? Der Chat ist heute ein bisschen ruhiger als sonst, habe ich das Gefühl. Bayern. Ja, und außi rump. Außi rump, wo geht's denn eigentlich da hin? Moment. Moment einmal. Wo geht's denn da hin? Aufschließen. Entriegelt. Hallo, da waren wir auch schon mal. Da haben wir den anderen beim Telefonieren zugeschaut, das weiß ich auch noch. Beim alle aufpassen. Ja, is ja nur recht. Ja? Oh, a Kreiter. A Kreiterle. Hat ma do net aufspringen kenne do? Aha, do hammer wieder was zum Looten und Bluten, Kinder. Looten macht das Leben immer einfacher. Was hammer do? Chemikalie. Hammer genug. Munitionsknappheit herrscht a bissel, aber i dät net hoffen, dass ma endlich einmal a Pumpgun kriegen. Also, aber i, nein, net jetzt do. Was tust du denn? Spring halt um mich. Ja, i tu halt instinktiv, tu i do auf. Was hammer do? Sieht ma do ins Dorf oben? Schon a bissel, oder? Do unten is das Dorf, wo ma mal angewuselt haben. Ja, do hinten is die Windmühle, die, glaub i, die sieht ma aa irgendwann einmal. Und do oben is der andere mit so, der Metalltyp und so. Und die fette Badwann siehst aa wieder. Das stimmt, do waren ma grad drin, gell? Do kenne ma eigentlich. Halt, das, falsche Tür. Jetzt müssen ma die silberne Masken hier. Und dann is die Frage, wo's weitergeht. Do is die Riesendrum-Badwann. Ja, für die Lady Dimitrescu, die war ja 2,40 Meter groß oder so. Rostig is. Aber für Dimitrescu Schnallen gelangt schon. Für die gemeine Dimitrescu-Schnalle reicht das schon. So, was is do wieder los? Der garstige Hobbitze. Merci für den Zwickel. Spende für den neuen Stuhl, Hauptsache keine Hämorrhoiden. Ihr müsst mir nix spenden für den neuen Stuhl. Den kaufen wir auch so. Merci dir. Was soll denn das heißen? Wer is überhaupt noch da? Die, die immer da sind, du Säckel! Ich möcht ja bloß. Ist ganz schön hartnäckig, was? Ja. Aber ganz so einfach mache ich es dir nicht. Was soll das heißen? Rennt jetzt da draußen der fette Spacken umeinander, oder was? Der schon wieder? Wer schon wieder? Wer denn? Der kommt doch nicht her. Steht mir jetzt da? Ich weiß nicht, was möcht denn der? Kann das auch vergraben? Das glaubst du selber nicht. Wenn ich jetzt da ums Eck komme, dann ist es so ruhig. So, jetzt das auch nicht so. Jawohl. Run, bitch, run! Run, bitch, run! Jetzt kommst du auch noch daher. Ja, das freut mich ganz stark. Halt dei Maul, ich renn jetzt einfach da rein, wird schon passen, wird schon aufgehen. Wenn's nicht aufgeht, hab ich Pech gehabt. Tschüss dann. Kommt's hier da rein? Nein, kommt's da nicht. Wo ist denn meine Pistole? Gib mir die Pistole. Okay. Du wunderst dich ja nur, weil auf YouTube so wenig da sind und da ist die Hälfte von Twitch, die doppelt schauen. Plus, das ist, na, mich wundert's nicht, dass auf YouTube so wenig schauen. Das ist eigentlich wie immer. Nicht Horror-Oktober-Level natürlich, aber es ist eigentlich wie immer. So, haben mir die scheiß Masken überhaupt angeschaut, was die kann? Silbermaske. Silbermaske, was ist denn das? Das ist die doppelte. Das ist die doppelte, die schieben mir am da ein, da wo's hingehört. Bitteschön. Bitteschön! Brauchen wir die dritte Masken. Da hast du mal ein Maskerl her, wo ist die dritte Maskerl? Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. In den Kunstraum müssen wir noch, wir haben ein Bild gefunden von einer Schlange. Schlange frisst Frosch, Spinne frisst Schmetterling. So schaut's aus, Kinder. Da war noch was im Raum. In welchem Raum? War da was im Raum? Es kann durchaus sein, dass uns der andere was herzaubert hat. Da schauen wir jetzt noch schnell nach. Da schauen wir jetzt noch schnell nach. Ist mir wurscht, haben wir Zeit. Heute ist Open End, vielleicht kriegen wir das Spiel durch. Schauen wir mal. Schmetterling frisst Schaf. Hätt ich jetzt pauschal auch erst einmal gesagt. Damit nix passiert. So, was war da im Raum? Das Ding, da ist nix. Da kann ich bloß einen Schlüssel einstecken. Ich hab jetzt gemeint, der hat da was herzaubert. Hab ich sonst was übersehen? Nein. Birger Speedrun. Ja, nur. Recht lang soll's ja nicht dauern. Das hab ich ja schon gelesen. Also es ist schon im Rahmen des Möglichen, dass wir das fertig kriegen. Das Spiel dauert insgesamt circa 3,5 Stunden. Das Spiel dauert, je nachdem, wie du das spielst, zwischen 2 und 4 Stunden. Ich denke mal, wir könnten es auf 3 schaffen. Schauen wir mal. Also bis jetzt haben wir schon ganz, ganz passablen Progress gemacht. Nimmst du mal die Spinne, die nehmen wir da raus. Tun wir da mal das Schlangerl rein. Tun wir mal ein Schlangerl rein. Und dann tun wir da die Spinne rein. Und dann: Die Räuber stehen in Reih und Glied. Ein jeder auf seine Beute schielt. Wird's vielleicht immer größer? Ah, es müssen die Räuber alle auf die gleiche Seiten, sag ich das richtig? Wart einmal, das. Ja, ja. Schlange. Dann nehmen wir da den Frosch. Ja, Räuber alle auf die Seite und Will er mich mit diesen Rätseln schikanieren? Es is ja aa schwierig zum Erklären, warum solche Rätsel da drin sind. Aber es is a scheene Erklärung, wie da sind einfach Rätsel, it is what it is. So, was haben wir da drin? Ja, den, oh, jetzt schon Dreiaugenschlüssel. Okay. Das dreiäugige Emblem ist Zeugnis von Herrlichkeit. Was? Lass mich halt dann einmal in Ruhe fertig lesen. Ich druck dann schon, wenn ich's gelesen hab. Die goldene Maske möge dir vergönnt sein. Ah! Hab ich aus Versehen einmal draufgeschossen, ich wollt sehen, ob was passiert. So wie man das früher auch gemacht hat. Hey, hast du das gesehen? Da kann man vielleicht, schieß mal in den Ding da rein. Oder aber, der Conny! Gut, kriegst die Tröte mal zwischendurch. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Conny. So, jetzt können wir erst einmal die scheiß Pumpgun aus dem Schrank rausholen. So schaut's aus. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Peng. Hoppala, falsche Tür. Müssen wir zurück aus. Wer erinnert sich noch genau an die Stell da, wo ich fast gestorben war vor lauter Schrecken? Ich erinnere mich noch sehr gut. Dass das auch schon wieder 1,5 Jahre her ist, möchtest du mich eigentlich verarschen? Also, was jetzt auch nicht. So, dreieckiger Schlüssel. Da, der hat diese drei Zipfel rundrum. Jetzt mach auf das Ding! Easy! Gib mir die Pumpgun. Damit nichts passiert. Walla, walla, peng, peng. Drei Schuss hab ich da dafür. Das ist mir wurscht, Alter. Öffne Waffen für den Schnellzugriff. Ja, hab ich schon registriert. Wo ist jetzt die auf zwei? Hab ich keine Rohrbomben nicht? Also, da hab ich eine vergessen mitzunehmen. Die Rohrbomben sind schon gut. Rohrbombe schon gut. Ja, dann nehmen wir halt Pumpgun und das Ding und keine Ahnung. So, die Frage ist jetzt aber, wo müssen wir hin? Schieß mal in die Wand zum Testen. Ihr Affen! Oh, jetzt hab ich fast wieder geschossen. So. Irgendwo. Es wird ja immer angezeigt an der Tür. Da ist auf alle Fälle nicht. Nee. Ja, das ist immer so ein kleines Symbol dann mit dem Schlüssel. Wenn man schon mal, wir haben ja doch den Schlüssel, die Türe mit dem Schlüssel schon einmal gesehen. Fuck, aber wo? Ich muss sicher nochmal durch den Innenhof. Also da bin ich mir, da gebe ich dir jetzt Brief und Siegel. Dass wir uns. Wo denn da so? Was tut denn da so? Mal schnell aufschauen. Was zur verfickten Hölle tut das so? Weiß ich nicht. Also ich bin mir hundertprozentig sicher, dass wir durch den Innenhof müssen. Gibt's da noch eine Tür, wo wir noch nicht waren? Ist da hinten vielleicht, da haben wir noch nicht. Kann's das sein? Kann das sogar diese Tür sein? Ich erinnere mich schon, da ist links daneben ist eine Treppe auf und rechts daneben ist die Tür mit die drei Augen. Also auße und mitten über den Hof nach links, je nachdem, wie er halt abgesperrt ist, wenn wir jetzt nochmal außegehen. Ja gut, schauen wir mal. Schnauze, du Spacko. Auße und links. Da gehen wir jetzt mal rein, da kann uns nichts passieren mehr. Geh weiter, geh bitte, was sag ich denn? Hä? Was sag ich denn? Bitte, danke, wiederschauen. Machen wir mal die Tür auf. So, wenn das jetzt der Weg ist zur dritten goldenen Maske, dann machen wir kurz mal ein Päuschen. Pinkelpause, Raucherpause und dabei schauen wir uns irgendwas an. Wo is eigentlich der Zwei-Augen-Schlüssel? Das frag ich mich. Hallo! Da is was gelb. Ich hab's genau gesehen, da is irgendwas gelb. Oh, da is die goldene Mask. Aha! Hammer's schon, der Luder? Was fehlt da oben? Zack. Das kostet mir aber kaa so e weiße Kugel, wenn ich das jetzt tu, ne? Was hammer da? Oh, direkt Pistolenmunition. Das heißt nochmal nix Guts. Das heißt eben nochmal nix Guts. Naja. Und wie mer uns da, oh, da fliegen ein paar Schrank und Klaviersachen umeinander. The floor is lava. So, was müssen mer jetzt kurz tun? Jetzt holen mer uns was zum Trinken und dann spielen mer weiter, bis mer's fertig haben. Ja, das kriegen mer schon fertig. Also wenn's 3, 3,5 Stunden dauert, is ja perfekt. Dann is 11, 11:30. Bis dann, jetzt gehen mer mal schnell bieseln, holen mer uns was Neues zum Trinken. Und währenddessen, pass auf, was schauen mer uns an dabei? Ja, das Neie. Ah, weil's noch so schön frisch is. Weißt, was mer uns da anschauen? Da schauen mer uns en Food Lab bei Franz an. Is das ein Deal? Und wenn's euch den nicht anschaut, dann seid ihr selber schuld. Was is denn eigentlich, wenn mer Food Lab bei Franz schreiben mer jetzt da rein. Oh, pass auf, schön. Sagst mal, Pause. Ja. Und dann machen mer Vollbild. Wer kann die roten Cowboy-Stiefel anhaben? Ah! Schrei mich nicht so, warum ruckelt denn, Alter, seit wann ruckelt denn bitte fucking, was ist das schon? So, jetzt pass auf. Monitor ganz. Alter, warum ruckelt denn jetzt alles? Was ist denn da? Monitor ganz. Wo bin ich? Ich bin gar nicht da. Ist mir wurscht. Wer's noch nicht gesehen hat, Video von gestern, falls irgendjemand dabei ist, der's noch nicht gesehen hat. Kurze Pause, 5 Minuten sind wir wieder da. Bussi aufs Nussi, bis gleich. Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger. Ja, mir is heit schwa noch nie wehrlosen Random Bullshit und darum heißt's heit Wow. Das ist ein Witz, oder was? Was ist das wieder? Sag ihm! Press F für die Internetverbindung. Ich weiß nicht, was da wieder im Arsch ist, Alter. Ja, ich geh aus dem Spiel außer und es hängt sich mein halber der PC auf. Ich weiß nicht, was die Scheiße wieder soll. Ich weiß nicht, was es soll. Dann machen wir's wieder zu, dann machen wir das zu. Ich krieg einen Vogel, Alter. Ich krieg einen kompletten Schlaganfall. Dann tue ich halt das Video einfach so ein. Ich weiß nicht, was da wieder kaputt ist. Jetzt pass auf. Food Lab bei Franz. Da machen wir so, damit nichts passiert. Wie lange dauert das jetzt zum Laden? Jetzt, was ist denn jetzt wieder kaputt, Alter? Möchtest du mich verarschen? Kannst du jetzt das Video aufmachen? Also, das ist ein Witz, oder was? Bloß weil ich aus dem Spiel rausgetappt, du Mongo-Spielkack. Mongo-Spielkack! So, Schluss jetzt. So, schaut es euch an. Ob's euch gefallen hat oder nicht. Viel Spaß mit dem Food Lab bei Franz in 5 Minuten oder wie lang? 6 Minuten, 6 Minuten sehen wir uns wieder. Bussi aufs Nussi, bis gleich. Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger. Ja, mir is heit schwa noch nie wehrlosen Random Bullshit und darum heißt's heit How to Food Lab bei Franz. Da natürlich nicht jeder weiß, wer der Franz überhaupt ist, ausschaut und so treibt, fangen wir ganz vorn an in Phase 1. Wer ist der Food Lab bei Franz? Der Franz ist der feschte Luder in der Bude. Mit seinem kreisrunden Haarsfall und Pornobalken in der Goschen reißt er zwar in dem Leben auch kein 19-Jährige mehr auf, für die untervegelten Schnallen im Bienenkorb, die sonst keiner zusammenhaut, gelangt's aber oben noch überall hin. Der Jünger ist ein Annemer, darum schmückt sein Wohlstandsranzen ein Unterhemd und natürlich die rote Herzelbuchs seines Vertrauens. Durch die Weißen sieht man, oh, weil ich so schnell einen Bremsfleck tue, weißt du das eh. Und wer keine roten Cowboy-Stiefel anhat, hat Kontrolle über seinen Alkoholkonsum verloren in seinen Augen. Umgezogen ist er auch, der Franz. Sein Food Lab-Namensschüttel kann er aber nicht mit dem Ein-Hell-Luftnagel in die Weltgeschichte einhängen. Da baut sich ein Food Lab bei Franz von Welt eine Bude. 10 Quadratmeter, gelangt überall hin für eine handelsübliche Seniorenbukkake, a Couch zum Riesseln und Schnackseln, a Licht, damit er ebbs sieht beim Rangerlschlecken, an Fliesentisch zum Kippenstopfen, a Mikrowell zum Chicken McNuggets von gestern aufwärmen und natürlich seinen ganzen Stolz, den heiligen Sprühwurstthron in Apfelgrün. Ja, wenn das kaa Bude nicht ist, bei der jede Alte beim Vorbeigehen schon Wasser rinnt. Ja, anscheinend nicht. Sobald man sich e Bude für e Dreiviertelmillion hinstellt, stehen natürlich die Nachbarn vor der Haustür zum Einschleimen. Ein typischer Food Lab bei Franz hat aber da gar keinen Bock drauf. Hey, wo Was möchtst mit dem drum? Nina Gabar. Nina Gabar, was? Das is mir wurscht. Den eibackelten Ziegelstaa, den kannst selber fressen. Schau, schau, dass d' Land gewinnst, du Zigeuner. Gschwerl. Arbeiten dut der Franz übrigens aa nimmer. Seinem Chef, dem hat er auf den Schreibtisch gschissen. Das wollt ich schon über mir machen. Weil er ihm irgendein geiler Aff jede Woch en Brief mit der Aufschrift Motherlode im Briefkasten legt. Motherlode auf Briefpapier und der Tag gehört dir. Komplett alloa is em Franzl aber aa irgendwie langweilig. Darum gehn mer weiter in Phase 2. Paarungsverhalten des Fudlappal-Franz. Unser halbglatzeder Herzlbuchs- und Scheißhausfanatiker hat leichte Probleme mit der Hygiene. Ja, Kruzifix, ja, wenn's, weil du kei Duschen in die Bude stellst. Darum dut er sich ein wenig schwer, mal e neie Alte kennenzulernen. Ein selbstbewusster Franz von Welt lässt sich aber nicht unterkriegen. Er probiert's einfach auf gut Glück einmal. Ja, servus, ich bin der Franz, der Fudlappal-Franz. Du magst schmusen, mir war's wurscht. Bula Smurbs Mubna. Thori. Ja, so nicht. Ich hab dich heut in der Früh beim Scheißen draus gesehen. Kann man vielleicht einmal fischen gehen oder so? Chub Ratso Samson. Was, das ja oder nein? Oh, Yatabu. Was? Gute Frau, ich versteh kein Wort. Ich hab dir auf deine Couch geschissen, magst auf meiner sitzen? Hey, schöne Schuhe, Bock auf Vegeln? Diebewis. Verpasse. Gut, wie gesagt, der 19-Jährige reißt sich in dem Leben nimmer auf. Darum legt er sich die Messlatten ein wenig tiefer und probiert's ganz anders. Hey, grüß dich, ich bin's, der Franz. Darf ich mein Arsch einmal an deiner Platten reiben? Kira, Mazi. A few moments later. Ja, das is jetzt aber schnell gegangen. Schau hi, geht doch. Die Platten is poliert, der Arsch juckt aa nimmer. Endlich kann sich der Franz seiner liebsten Freizeitbeschäftigung widmen in Phase 3. Hobbys des Fudlappal-Franz. Schon immer wollt der Franzl Fotograf werden. Jetzt, wo er Zeit hat, richtet er sich erst einmal en Midlife-Crisis-Hobbykeller ei. Schön großzügig, ein wenig Platz braucht er schon. Am End ein kleines Fotostudio mit schöne große Schaufenster. E schwarze Couch, oder soll ich sagen, die schwarze Couch, tu nicht so, du weißt genau, was vorne ich mein. Anständiges Licht, sonst werden die Fotos nix. Und noch ein wenig Deko eigeschmissen, sonst macht er dir gar nix her, der Bunker. Jetzt fehlt bloß noch das Model. Gut, dass der Franz schon ein paar halbscharige Bekanntschaften gemacht hat. Irgendeine von denen Brütschen hat schon Bock, Instagram-Star zu werden. Fragen kost nix, da ruft man die Nina an. Grüß dich, Nina. Du, ich tät gern ein paar Fotos von deiner Brauerei ausscheißen in meinem neuen Hobbykeller machen. Magst? A few moments later. Ja, super. Dann fangen wir an, oder? Gut für den Franz is, dass die Nina die schwarze Couch noch nie in ihrem Leben gesehen hat und sich tatsächlich freiwillig in das Fotostudio einstellt. Was sie nicht weiß: Ha, Nina, du wohnst ab jetzt da. Des Fudlappals Plan ist aufgegangen. Sofort lässt er seiner Kreativität freien Lauf und genießt den ersten Fotoshoot in vollen Zügen. Gute Frau, schau mal für Zinnerl blöd. Ui, ein Bauchi. Ey, schöne Schuhe. Ja, ja, bleib so. Ui, die. Oh, schon wieder schöne Schuhe. Ob das die Nina aa so sieht, is fraglich. Das Wichtigste is, dass am Ende der Franzl sei schlechte Laune ein bissl holen kann, weil er endlich sei neie Bude mit zauberhaft schöne Beutel dekorieren kann. Tja, und da sitzt er jetzt, der Fudlappal-Franz, in seinem eigenen Fotoatelier. Wer hätte es gedacht? Und wenn er nicht erstungen is, dann schleudert er sich heut noch einen auf der Nina ihre Schuhe. Ich hoff, es hat dich einigermaßen belustigt. Auf den Blödsinn hab ich schon lang Bock gehabt. Falls ja, Like und Abo nicht vergessen und lass mich in die Kommentare wissen, ob's Bock auf mehr hast und wissen möchtest, was der Franzl sonst noch so treibt. Und ich schleich mir jetzt ein Schaufenster ins Bad bauen. Haut euch rein. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Da hammer wieder da. Ah, nicht nochmal. Nicht nochmal den Franz. Ah! So, habt ihr was zum Trinken geholt? Wart's, Büdeln, was weiß ich, wir spielen weiter, so schaut's aus. Wer ist denn da? Normalerweise in so Päuschen, da schleichen sich irgendwie, bumm, 200 Leute fort. Keiner weiß warum, aber ist ja wurscht. Weiter geht's! The Dope Shit Gamer schreibt: Hi, hab dich öfter bei Twitch-Clips gesehen. War Hammer! Das freut mich sehr. Welcome to the squad. Viel Spaß. Glühwein ins Fressbrett gondeln. Los geht's. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Weiß nicht. So, das haben wir jetzt. Wir kraxeln mal da irgendwo auf dem Klavier rum. Das ist alles, was ich weiß. So, kann man das jetzt da mal wegmachen? Dann wieder am Arschlecken nicht. Oh, es klangt em widder net am Saaschlecker, gib em, gib ihm. Klangt em widder net am Saaschlecker. Da muss ich des da irgendwie oberholen. Vielleicht muss ma aa da emol schnell rundum gehn. Hab ich schon gesehn, hab ich schon gesehn. Da kimmt jetzt gleich widder der Zigeunersepp. Oh, da gibt's was zum Looten. Looten is gut. Looten hilft immer weiter im Leben. Ist das die letzte Maske? Ja, das is die letzte Maske. Aber wie kriegen ma die da oben? Mir müssen die, glaub ich, da oben fallen lassen. Hab ich schon gesehn. Hab ich schon gesehn, da gehn ma jetzt mal, werkelt ma jetzt mal da oben rein und dann werkelt ma unten rein. Damit nix passiert, ne? Ja, servus, grüß Gott, enge Gänge mag ich ganz gern. Ganz gern, da kann ma die Viecher so schön ausweichen. Wunderschön, zauberhaft. Ja, was is da los? Was haben ma da? Okay. Schießpulver. Schauen ma mal, können ma was crafteln? Ja, du hast mir Munition her. Munition. Munition is immer gut. Oh, was haben ma da? Und noch mehr Munition. Das is gut. Jetzt haben ma 46 Schuss, da kann ma schon mal reintremmeln. Können ma widder net hiegehn. Net, dass ich irgendein Blärm. Oh, da is noch ein Blärm, is. Oder werden ma da außen rundum gehn müssen irgendwie? Da hinten geht's ja weiter. Ja, kriegen ma schon. Machen ma Meter. Du Meter machen, damit nix passiert. Jeder, der das Video noch net gesehn hat, geht nur auf YouTube und schaut's komplett an. Like net vergessen, Mister Nickelnator. Du hast Ahnung. Herz auf, Nickelnator. Entriegelt. Servus, grüß Gott, ich bin jetzt auch. Ich weiß jetzt auch net so genau. Ja, da waren ma doch schon. Da waren ma doch schon. Glaub ich, weiß ich net. So, Ralf, merci für dein Resub. Und der Conny. Nein, der Conny, den hab ich schon gesehn, der is schon 16 Minuten lang Mitglied. Ralfi, merci für dein Resub. Nein, nein, pst, pst. Nein, da waren ma. Da waren ma doch schon. Irgendeiner speibt. Irgendeiner speibt, ich hab's genau gesehn. Schleichen ma uns vorbei. Rudi, da schleichen ma vorbei. Schauen ma mal, ob ma vorbeischleichen kann. Sind ma da? Aber wieso haben ma jetzt widder da? Wieso sind ma widder da? Versteh ich net ganz. Warte mal. Versteh ich nicht. Ich hab nur einen Shortcut aufgesperrt. Okay, macht Sinn. Macht einigermaßen Sinn. Wieso steht denn er eigentlich im Eck hinten und schaut gegen den Wind? Das is mir wurscht. Lauf ma davon, ja. Ja, Shortcut entriegelt is mir schon klar. Okay, hab schon verstanden. Schnauze, Birger. Ja, ma soll, als wenn nix passiert. So, wir haben widder da. Ja, aber das is doch Blödsinn. Konzertsaal. Da hinten is aber auch kein Tier, da is eine Trepp. Ich bin etwas verunsichert, was der richtige Weg ist. Ich weiß das nicht. Kann man da irgendwie? Werden net hiehauen von da, was is da wieder los? Herr Stumpfel! Der Fuddelapperl Franz ist so geil! Das freut mich wirklich sehr. Ist halt einmal was Neues in einem alten Format verpackt. Es ist einfach mal Zeit für irgendwas Neues. Keine Ahnung, ob das bei How-Tos bleibt oder nicht, ich weiß es auch nicht. Was, kann mir das jemand übersetzen? Ich verstehe kein Wort, ich bin Deutsche. Herzlichen Glückwunsch, offensichtlich nicht. Jetzt da hin. Kann ich da reingehen? Nein. Zurück zum Klavier, da war eine Rose über dir. Ich glaube erst, wenn ich. Da was drin zum Looten? Nein. Nochmal von vorn. What he says? He says he's seltsamer dude. Why am I here? I don't know this. Zurück zum Klavier. Aber da is ja noch eine Rose. Ich hab schon delurt. Ich hab schon delurt. Jetzt hab ich's delurt. Ach, blinder Birger, wieder blind. Deutsche ist gleich weiblich. Das macht auch Sinn. Ja, aber das is ja nicht, du brauchst mir jetzt nicht verzählen, dass die, ja, ja. Ach du gefickter, heiliger Drecksscheißdreck. Was tun wir da jetzt? Ah. jetzt awwer schnell dahergewackelt, gell? Arschlochviecher! Schluss! Für was craften ich do Munition umeinander wie e Vollgasnarrischer? Es muss hier noch mehr Kerne geben. Es muss hier noch mehr Kerne geben. Es muss aa noch mehr Viecher geben, das is alles, was ich weiß. Jetzt tun mer den Scheißletten do von der Wind runner. Was jetzt do? Warum? Na gut, jetzt komm ich do oben durch. Ja, hab schon verstanden. Gut, war ich blind. War ich blind? Entschuldigung. Entschuldigung, der Birger war wieder mal blind. Da hinten steht was, war wieder mal blind. Kann ma was craften? Crafting is Craften. Chemikalien heb ich mir lieber auf für Munition. Lieber aufgehoben für Munition, hab schon wieder einmal daneben geschossen, das geht gar net. Das geht mal gar net. So. Do mal. Denke schon. Do mal. Do liegt aa wieder was, was ich wieder übersehen hab. Was is das? Was is das? Salbei, pflanzen mer uns ei, der macht eh bloß 2 Punkte von. Ah, was? Wo? Ah, net. Weißt, was ich jetzt gern mal ausprobieren tät, einfach weil mer's kennen? Hey, Meister! Okay, hey, Schrotflinte für dein Belly! Wie easy, Alter. Brudi muss los. Moin, ja, selbst Spieler schreibt schon. Ja, zwei Idioten, ein Gedanke. Boomstick testen. Erst mal en Boomstick ausprobieren. Gott sei Dank, Mann. Oh, rostige Reste. Rostige Reste. Reste, Reste. Sehr schön. Zauberhaft. Was hammer do? Schon wieder Salbei. Mehr Salbei brauchen wir. Sie können jetzt neue Objekte herstellen. Wahrscheinlich Schrotflintenmunition, hä? Was hammer do? Do brauchen mer. Do kann ma Schrotflintenmun. Ja, Schrotflintenmun is stark. Schrotflintenmun is stark. Ja, die Rohrbomben is awwer aa stark. Würd ich net do bei Rohrbombe, Alter? Die Idioten do unten, die hätt's wahrscheinlich aa, wenn's das zusammenpulst, mit einer Rohrbombe killen können. Rostige Reste, Reste rosten. Ah, fuck, jetzt nach dem Stream werd ich Turtles anschauen müssen. Das werd awwer net helfen. Der Herr Ritzel schreibt: Habe die Ehre, Birger, sag ich, habe die Ehre, Herr Ritzel. Herr Rizzle, my Fizzle. Das is schon die dritte Maske. Awwer kurzer Spaß gewesen jetzt do. Gibst du mir die Masken her, damit nix passiert? Jawohl. So, is das die mit die drei Zipfeln hinten dran? Jawohl. Sehr schön. Sehr schön. Dann nehmen wir mit. Easy! Okay. Lebt noch. Was jetzt? Ganz schlecht. Ja, nein, net nimmer. Net mehr nimmer. Jetzt hört auf, es war, ich hab ja gesagt, das war zu einfach gewesen. War zu einfach gewesen. Hammer jetzt wieder im Kerker drin? Nein, net im Kerker drin. Wo bin ich? Warum hast denn du e Masken dabei? Warum liegt denn da Blut rum? Na ja, dann blas mir doch ein. Zu schade. Du warst nur einen winzigen Häschensprung von deiner Belohnung aus Kristall entfernt. Ich wusste, die echte Rose wäre. Der Dope Shit Gamer fragt mich, was zockt Burger sonst noch? Es wäre eine Verschwendung, dein Leben einfach so zu beenden. Alles. Eigentlich. Lass uns noch ein bisschen Spaß haben, Meistens aktuelle Spiele. Montags und mittwochs ab 20 Uhr. Richtig gehört, 20. Jetzt kommen da schon wieder so Arschlöcher aus der Wind raus. Und fast alles ertranken. Na, was denkst du? Findest du die echten? Dir bleibt nicht viel Zeit, Kleines. Tick-Tack, Tick-Tack. Beeil dich. Woher soll jetzt ich wissen, was die echten sind? Wie soll ich denn bitte den Richtigen finden? Hoppla, mir scheint, dir fehlt das richtige Auge hierfür, Liebes. Die schauen alle gleich aus, oder? 2 Minuten, keine Zeit zu verschwenden. Wo? Left. Das war nicht mal knapp. Lower the barrel. Was? Was, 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 was? Right. Hä? Ei, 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 wie die Zeit vergeht. Lower the barrel. Nur noch 90 Sekunden. Man, ist egal, dass das gelb ist und so, aber. Ich an deiner Stelle würde kein Risiko eingehen. Wie soll ich denn das Barrel lowern? Links. Tiefer als das Fass. Rechts. Ja! Aha! Draufschießen, hab ich zuerst aa gemeint. Sag ich dir, wie es ist. Erst mal die Kisten drunter zusammenschießen. Nächster. Was, was, was? Next one? Was next one? Kaputte Wand. Du solltest dich ranhalten. Tiefer Schatten. Oh, dachtest du etwa, ich würde es dir so leicht machen? Du Wichser! Schau, dass du lang gewinnst, du eindrückender Huren! Das war's noch nicht? Ich hab nimmer viel Schuss. Was? Großer Kern. Bist du bereit für das große Finale? Scheißendreck, Alter, du mit Pumpgun raus. Schnell. Ja, schnell ist mir aa klar! Was? Was schnell? Folge meinen Worten, ja! Hier! Jetzt nicht trödeln! Den! Den! Ah, oh. Center. Close now. Further. Oh. Weiter. 10 Sekunden. War mir ein Vergnügen. Ja, Alter, ich kann nix mehr mache. Ja, Hauptsache Munition kann ich zusammengraben, das ist wichtig. Ja. Ah, genau. Jetzt hab ich, ja, weiß es nicht. Depth Counter, Zero Depth. Ab in den Chat. Alles andere ist gelogen. Der dicke Fette in der Mitte. Ich weiß nicht, ob ich mir einscheißen würde. Naja, es ist nicht so gruselig gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Allerdings haben wir einen Horror-Oktober hinter uns mit Madison und anderen Dingen, das haben wir schon gesehen. Ah, das überspringen wir jetzt. Ah, das überspringen wir, das haben wir schon gesehen. So, los geht's. Dir bleibt nicht viel Zeit. Der war's, oder? Tick, tack, tick, tack. Beeil dich lieber, sonst wirst du verschlungen. So, dem schießen wir jetzt einmal mit der Pumpgun ins Gesicht, wenn die Wind aufgeht. Ey, Meister! Das nehmen wir mit da. Jetzt? Im Ernst? Nur noch 2 Minuten. Keine Zeit zu verschwenden. Ja. Kaputte Wand haben wir schon. Also er muss ja da irgendwo sein. Jetzt pass auf, gehen wir mal ein bisschen zurück aus. Hurry. Was? Hurry, folge meinen Worten. Ja, ja, ja. Ja. Further. Close now. Center. Dann ist der da, ne? Bitte sei der Letzte. Den hätte man vorher auch sehen können. Das ist einfach der Riesenknödel in der Mitte noch. Mei, oh mei, Birger, was bist denn du wieder für ein Noob? Ist ein Wahnsinn. Ist ein Wahnsinn. Wie lange spielen wir jetzt schon? 1,5 Stunden. Hey, ja. You did it! Oh, jetzt hört sie sich auch nach ihrem Papo. Muss ich sagen. Horror-Oktober mit Scorn. Scorn war ganz groß. Da gibt's beide Daumen nach oben, gibt's da von mir. Von Scorn haben wir nicht viel gesehen. Hilft eh nicht. GG, tät ich sagen. Tät ich auch sagen. Oh, was haben wir da? Uh, Flintenmun. Die Flintenuschi hat Munition mitgebracht. Ja, sicherlich. Ja, jetzt tun wir mit Pistolen raus, ist gescheiter, die Schrotflinten, die sparen wir uns. 15 Schuss haben wir bloß noch. Kann ich irgendwas craften? Lass mich Obacht. Kann ich was craften? Schrotflintenmun? Nein. Schießpulver brauch ich. Ist ja die Frage, ob man sich dann Schrotflintenmun craftet oder. Da liegt was, hab's genau gesehen. Schon wieder rostige Reste! Reste rosten! Hashtag Riesenknödel. Der Irrsinn Rainer hat's wieder verstanden. Hupen, Knödel. Was auch immer, gibt's da was zum Looten? Nein, weiter geht's. Ah, nein, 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 na, na, Moaster, kimm, na, na, so fangen mer gar net erscht an. Kimm, was is mit dir? Alter, wo is denn die Kugel hiegangen? Ja, mir haben schon wieder ein Kartoffel-Aim beieinander, das is unerträglich. Nimm die Pumpgun, dann passiert nix. Gib mal da, lutsch hie. Schon wieder Flintenmun, Alter. Jetzt haben mer aber ordentlich Flintenmun beieinander. Acht Schuss. Und craften kenne mer auch noch eine, das Thema. Chemikalie, du craften. Mach die Flintenmun, wie viel machen mer da? Drei Stück. Das is okay. Aufschließen, durch. Pumpgun to your face. Oh, jetzt haben mer den Shortcut durch die Küche erledigt. Easy. Warum humpeln mer mir so komisch eigentlich jedes Mal, wenn ich ums Eck geh? Weiß nicht. Hab ich jetzt die komische goldene Maske eigentlich dabei? Ja. Spray and pray. Was is da? Almost time. Fast so weit. Fast so weit für was? Was soll das heißen? Was soll das heißen? Endlich werde ich diese Kräfte los. Aber Doubt it. um ehrlich zu sein, schon komisch loszulassen. Ich habe so lang mit ihnen gelebt. Sei vorsichtig. Ich weiß. Ich weiß. Ja, ja. Ich bin wirklich auch gespannt, wer das is und wie das jetzt dann aufgelöst, wenn's überhaupt aufgelöst wird. Es war nicht das erste Mal, dass einfach irgendein Kack passiert jetzt noch 5 Sekunden vorher oder so. Da, eine mit der Masken. Goldene Maske, dreieckiger Schlüssel. Wir haben alles. So, hier, Goldmaske. Rein damit. Reingezimmert. Ja? Da liedelt der Bäli. Da liedelt der Bäli. Jetzt. Speichern. Okay. Hallo? Kristall. Grüß Gott. Gehen wir außerpfrimmeln. Der Colin raus ist schon wieder. Aber jetzt macht der Fettsack schon wieder. Gut gemacht, Kleines. Wo sind die so leise hergerutscht? Den hast du dir wirklich verdient. Hast du schon wieder neue Dampfe? Nein, hab ich nicht. Vom Echten kaum zu unterscheiden, nicht wahr? Die ist bloß geflickt mit Tape. Was? Oh nein, was sag ich denn? Das ist eine Replik. Auf dieser Ebene kann der Kristall gar nicht existieren. Dachtest du wirklich, ich gäbe etwas so Kostbares einfach her? Mit irgendwas musste ich dich ja anlocken. Jetzt nicht. Nein, nein! Das gefällt ihm wieder, dem Fettsack. Wow, ist ein bissel zu kurz und zu einfach gewesen, die ganze Arbeit. Nun beginnt der wahre Spaß. Die perfekte Bühne für dein Ende. Na toll. Herzlichen Glückwunsch, mir selbst. Und Vorhang auf! Oh na, was? Nee, oder? Wen muss ich denn zusammen? Oh shit! Jetzt ist er sogar noch hässlicher! Verstanden. Das nenne ich Unterhaltung. Ja, Meister, hau damit zu jetzt, damit ich schießen kann. Komm. Und ich dachte, du seist eine Kämpferin. Lauf, kleines Mädchen, lauf, lauf, lauf. Scheiße, ich kann ihm nichts tun. Autsch. Ja, ich seh nix! Jetzt? Soll ich mir Pfotzen ans Digi-Key hauen, oder was? Ich bewundere deine Entschlossenheit, so nutzlos sie auch sein mag. Ich muss irgendwie mehr Schaden anrichten. Ja, das ist mir auch klar, dass wir mehr Schaden anrichten müssen, aber jetzt haben wir gleich keinen mehr. Du Gottes Willen. Ah, du, den hammer woanderst hin. Ja, super, Alter. Jetzt hab ich noch vier Schuss. Was soll ich denn jetzt dann mal? Ich sehe meinen Häschen so gern zu, wie sie sich winden. Herzlichen Glückwunsch, jetzt hammer verschissen. Wart einmal. Könne mer was bauen? Bau mir was! Ich weiß es net! Bau mir was! Ich kann nix bauen außer Rohrpumpen! Und die kann ich net bauen! Ja, was hammer jetzt? Was is jetzt? Was? Da hinten liegt noch was. Da hinten liegt noch was, ich hab's genau gesehen. Okay, jetzt müssen wir mal wieder rundum laufen, komm. Einmal laufen. Laufen, laufen, laufen. Da liegt noch was, da liegt noch was. Ja? Komm mal. Ah, jetzt kommt er wieder mit seinem Hammerding. Da liegt da noch irgendwo was. Ich hab's grad blinken sehen vorher. Oh, gib nicht auf, kleines Häschen. Es besteht immer noch Hoffnung. Ja, immer wenn sie so zurückhaut, dann. Hab ich's geschafft? Na, echt, um zwei Kugeln? Du bist um einiges lebhafter als die anderen. Du ekelhafter Riesenkackbotzen! Langsam wird's Was, ne? Was, was, was? Zeit für etwas mehr Schwung! Na, net mehr Schwung! Was für Schwung, Alter? Was, dei Mutter sei Schwung! Was? Ah! Alter, was für Schwung! Halt dei Maul! Lauf! Laufi, laufi! Da laufi! Ich weiß net, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Ja, das ist nur noch. Lauf, lauf! Ah, was für Schwung, Bruder. Bruder, okay. Lauf! Na, lauf halt! Lauf halt, Kind. Ich weiß jetzt auch net, was wir jetzt da tun. Ah, lass es, Dicke! Lauf! Na! Fuck! Jetzt sind wir tot, oder? Diese scheiß Panik. Ja, ich hab ihn schon gesehen, ich hab ihn gesehen. Bist jetzt hin? Oder was is? Was genau soll das jetzt? Mein ganzes Leben hatte ich noch keinen so öden Kampf. Lass ihr das nicht durchgehen! Ah! Mein Kruzifix! Das soll eine Show sein! Du Fotzengrabe! Da is was! Nimm das! Nimm eh! RW-Variante Behälter 3! Wenn jetzt da nochmal so ein Arschloch kommt! Na, net! Net, ich brauch. Oh, ich mach doch da jetzt net die Tür auf, bist du behindert, Alter? Was is mit dir? Schleich dich! Der is einfach hinter mir. Lauf! Lauf halt, was is denn jetzt da? Mein Gott, so fies. Da kann ich jetzt umbringen mit der Scheiße da, oder was? Oder was genau is denn der Plan? Kann ich. Ah, er is voll schnell! Ah! Was is mit dir? Was is denn? Muss ich warten, bis das Ding wieder zusammengeht. Bin schon fort, bin schon fort. Was is mit dir? Bist hin? Schau, dass du nicht schleichst! Hurendrecksviech, Mist, Arschloch. Is jetzt a Ruh da einmal? Ah, nein, is gar nicht. Ah, da kommt einfach irgendwo. Was is mit dir? Sieh dir so. So schaut's aus, dann schieß ich dir einfach fett ins Kreuz, du Spacko. Wo is Moon? Da is einer, Moon. Du mit Schrot mit dem Geplänkel. Bring's zu Ende! Schrotflinten! Wo kommt denn jetzt wieder? Ja, ja, da kommst du mal. Kannst du mir mit gerne, jetzt gibt's einen Boomstick ins Gnack! Nutzlose Kreatur! Jetzt schieß ich ihm in sei hässliche Fettfresse. Wie war denn das? Was soll's? Dein Tod ist unausweichlich. Ja, das hat der Mister Smith auch gesagt. Halt einmal! Was is denn jetzt wieder? Kommen jetzt zwei? Bitte nicht. Na, nicht. Nicht. Lauf, okay. Run, run. Run, run, run. Da is Moon. Ich hab's genau gesehen, da liegt noch eine. Wohin? Hier. Aha. So. Ah. Ah. Was? Ja, spring. Wie bei Indiana Jones 3. Spring. Okay. Aha. Das war jetzt aber nicht der Bossfight, oder? Glaub ich. Nein, das glaub ich nicht. Mir kommen doch ins Dorf. Wo bin ich denn jetzt? Bingo! Ebene. Je tiefer du gehst, desto schwerer Flucht. Du musst gehen, solange du kannst. Ich will nicht gehen. Nicht ohne diesen Kristall. Ich hab satt, ein Freak zu sein. Ich will Freunde haben. Ich will ein normales Leben. Ohne Fluch. Wenn dieser Kristall das bewirken kann, mich normal machen kann, dann gehe ich hier nicht ohne ihn weg. Gute Frau, du bist in einem Traum übrigens. Ich weiß nicht, warum du in deinem Traum einen Kristall suchst. Ja, und? Ja, das ist schon ihr Pap. Dann wir uns suchen. Dann los. Aha. So, so. Geht die Scheiße da draußen schon wieder los. Den reinigenden Kristall finden. Können wir irgendwas craften? Das is einmal die Hauptsach. Können wir, ich hab nix craften. Können wir Arznei. Arznei is wichtig. Hab kein Moon. Grün Moon. Geht schon. So, was haben wir da? Was is das wieder? I know where the crystal is. Ja, das hat's schon einmal geheißen. Das hat's halt eiskalt schon einmal geheißen. Jetzt rennen wir da wieder da. Ja, ja. Da fallen diese komischen Viecher von die Bäume runter und so und kommen aus dem Boden raus. Na, jetzt fangt der Scheiß an. Hau ab mit so einem Dreck. Ich schieß einfach in den Kinderwagen ein und schau, was passiert. Was is da hinten? Was is da? Geht's nicht weiter. Okay. Oh, da steht was. Da steht was. Steht da was drauf? Na, kann man nicht lesen. Kann man nicht lesen. Ah, Resident Evil 8 war schon gut. Das hat mir gut gefallen. Super Spiel. Let's play. Will ein Spiel spielen. Diese Affen kommen mir irgendwie bekannt vor. Wieso liegen da Affen im Grab? Was soll das? Lass uns spielen. Ja, gehn mer weiter. Is das jetzt wieder, wird jetzt wieder Horror-Scheiße und so? An das Grab kann ich mich noch erinnern. Ich auch. Ja, und an den Aufzug kann ich mich auch erinnern. Es liegt zumindest net unbandig viel Munition umeinander, das heißt für mich, kann net so schlimm werden zum Schießen. Dann kommt der Horrorscheiß. Ja. Wieder mal Aufzug fahren. Was ist los? Okay. Da is jetzt was gestanden, was ich net gelesen hab. Das war jetzt. Was? Nein, net. Irgendwas ist anders. Ja, da is jetzt auf einmal e Tier und da waren wir net und. Ah, nein. Okay, jetzt wird's weird. Es is die scheiß Bude, wo das Riesenbaby daherkommt. Speichern! Wenn jetzt das Riesenbaby daherkommt, scheiß ich einfach her und lauf davon. Völlig zugerostet. Okay. Da geht e Baby eini. Ich hab aber noch kein Baby. Ja, ja, da brauchen wir Baby-Emblem, verschlossen. Geh weg jetzt da. Da is was. Was is das? Oh. Warum ist hier ein Foto von mir? Warum ist da ein Foto von dir? Ich weiß nicht. Gegenüber kaputte Blumen. Ja gut. Spitze. Spitze. Hä? Ganz, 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 ganz schlechte Erinnerungen an diesen Platz. Gehen wir erst einmal da her, machen wir das aus. Nein, man kann sich das machen. Okay. Was? Der Kristall ist zum Greifen nah, aber man kommt nicht dran. Zeit zum Spielen. Nein. Das Zeug brauchst du nicht. Hey, meine Sachen! Auch ist zugenäht, sieht aus, als wäre da etwas drin. Ja, mach's halt dann einfach auf, es ist ein Stofffetzen, brauchen wir jetzt e Schar oder was? Herr Affe hat Bauchweh. Wenn du ihm hilfst, gibt er dir vielleicht den Kristall. Ja, toll. Super, spitzenklasse, toll, wundervoll, zauberhaft. Mal dreh das Wasser zu, das kostet en Haufen Geld. Gibt's da wieder das? Was war denn das für ein komischer Ton? Oh nein, jetzt knarzt wieder so. Herzlichen Glückwunsch. Der zugemüllte Schrank, das Bild im Bücherregal, der vollgestapelte Schreibtisch. Schreibt's das einmal bitte in den Chat hinein. Der zugemüllte Schrank, Bild im Bücherregal, Schreibtisch. Zugemüllte Bilder, Schreibtisch. Danke, Sprengi, du bist eine riesengroße Hilfe. Ah, da haben wir was. Na, jetzt was. Na. Wird jetzt wieder so zum Rundrumlaufen. Ich weiß halt noch wie gestern, wie ich mich genau da versteckt hab vor dem scheiß Baby, das da umeinander krabbelt. Ich kotz gleich. Die Nummer ist auf alle Fälle 555, Nase. Völlig zugerostet. 02. Merkt's euch mal, Zugemüllter Schrank 02. Das Bild. Wie war die Reihenfolge? Schrank, Bild, Schreibtisch. Schrank, Bild, Schreibtisch. Schrank 02. Ja. 02. Bild 44. Dann ist irgendwo, da hinten ist der zugemüllte Schreibtisch. Aber wo ist da was zum Anschauen? Sechs, also. Easy! Wenn mir nicht gleich. Oh, die Tür zu, halt dei Maul. Was ist das denn? Oh, ist da jetzt was davongelaufen? Irgendein kleines Kind. Alter, Alter, dumm. Ja, das ist das komische Puppenmistviech. Wie rasch das? Ist das das Babyding? Wenn du deine Freunde aufschlitzt, kriegst du den Kristall bestimmt nicht. Okay, der opfert seine Tage. Oh, Scheißdreck. Du weißt, wie man mit Puppen spielt, oder? Schon wieder? Was jetzt? Lucy? Ich hab keine Lucy. Das ist aber nix. Das Etikett ist unlesbar. Etikett ist unlesbar. Ja. Na, das ist einfach. Ich wette, du findest allerlei Orte, an denen du mit dieser Puppe und ihren Freunden spielen kannst. Ja, ich hab's schon verstanden. Lucy. Stelle mer die Lucy einmal da hin, wo Lucy steht. Das war ja vorn. Lucy. Puppe, Pose 1. Lucy. Eine Puppe, die ihre Arme hält, als hätte sie einen langen Stab in der Hand. Auf ihrem Kleid steht Lucy geschrieben. Ah ja. Das andere Sachen, die haben halt da irgendwas in der Hand. Okay, schon verstanden. Muss man da wieder durch? Du willst also, dass ich mit Puppen spiele? Müssen wir da irgendwie mitnehmen, oder? Müssen wir's wieder mitnehmen? Nehmen wir die Lucy wieder mit. Nehmen wir die Lucy wieder mit. Ich mag nicht, dass da jetzt so ein komischer Scheiß. Dann brauchen wir dort Catherine. Aber da brauchen wir erst eine zweite Puppe. Puppe wo? Puppe wo? Puppel wo? Was haben wir da? Wir müssen den ekligen Pilz von ihr abwaschen. Okay. Freut mich stark für die, aber dann ist da die Puppe nicht herin. Wo geht's noch hin? Oh, Schrank. Schrankerl. Wenn wir da hindrehen, da waren wir noch gar nicht. Weißt du, warum man immer rote Tieren? Warum? Warum? Jimmys Zimmer. Untersuchen. Ich hab keinen Schlüssel für den Jimmy sein behindertes Dreckszimmer. Jetzt wird's nämlich richtig finster. Kreisel. Gell? Ja, schöne Zeichnungen. Wunderschön. Da hat sich jemand richtig ausgetobt. Da hat's mich einfach da weggemalt, so ein bisschen. Das war der Gang, wo in Resident Evil 8 das Baby kommt. Das war Jimmy schon wieder so viel. Ah, schau schön. Unten steckt ma eini. Zack, zack. Dann noch auf das Ding. Oh, grüß Gott beinand. Ja, grüß Gott beinand. Da, wen brauchen ma da? Da brauchen ma die Lucy. Achtung. Etikett is unlesbar, aber da brauchen ma die Lucy, die hält nämlich die Angelrute da um. Haha. Und dann haben ma was? Was is das da? Catherine. Merken ma uns einmal. So, an irgendwo. So, jetzt das Loch auf, ich hab keine Lust auf Loch. Schnauze halten, du Arschloch. Mach die Tür zu, Kim. Machst du bitte die Tür zu? Hallo. Ja, danke schön. Wo geh ich hin? Ah, das hat mir gefallen, lass mich. Da noch irgendwas? Ja. Ja. Zugerostet. Muss schnell speichern, damit nix passiert. Nee. Damit nix passiert. Aber jetzt haben ma zwei Puppen. Jetzt können ma das eine Rätsel. Boah, leck, Alter. Hau doch ab mit deiner Scheiße! Auf das hab ich jetzt überhaupt keinen Bock nicht! Fuck you! Halt die Fresse, du Arschloch, du dämlichst, weil ich ausrast. Den Kack hab ich jetzt überhaupt keinen Bock! So, da gehört Lucy und rechts gehört Catherine hin. Hab ich schon verstanden. Lucy! Hinzimmert, jawohl, mit dem Besen. Was hat die andere? Desinfektionsspray. Da hab ich tatsächlich. Ja, ja, versteh schon. Fick dich. Ja! Jawohl! Rose! Press F für Rose in den Chat. Genau meine Meinung. Easy. Geil! Da, außer da, eini in Jimmy sei Bude. Ich weiß nicht, was wir da drin zum Suchen haben. Ich weiß nicht. Was haben wir jetzt eigentlich? Den Ding, okay. Da drin? Nix. Herzlichen Glückwunsch. Super. Jimmys Zimmer. Wer immer der fucking Jimmy ist. Okay, bye! Na, warum man immer. Alter, es ist wie eine Zusammenfassung aus alle Horrorspiele, die wir die letzten, keine Ahnung, 3 Jahre gespielt haben. Jetzt muss er in den Brunnen runter. Super. Birger, kennst den Jimmy nimmer? Natürlich kenn ich den Jimmy noch, aber der Jimmy hat da nichts verloren. Jimmy soll abhauen. Soll sich selber seinen Baseballschläger über den Schädel mitzünden. Der Trottel, der Aufgeschwemmte. Was haben wir da? Puppe 3! Pose 3. Gott, das ist so gruselig. Aha. Jetzt ist toll. Was das? Ich schon. Jetzt müssen wir da wieder. Oh Mann. Ach, Kim, wie beschissen ist denn das gemacht? Das Jahr in dein Gesicht einfahrt. Rutzefünfer. So, jetzt müssen wir in die andere Bude wieder zurück aus, wo wir drei Puppen platzieren können und dann kriegen wir wahrscheinlich die letzte. Ja, da kommen immer mehr Letten. Immer mehr Letten von der Decken oben, ist eh klar. Ist eh klar. Was auch sonst. Da hab ich schon alle Puppen dabei. Da kommt Lucy hin. Pose 1, jawohl. Was haben wir da? Ja, das schaut aus wie Pose 2. Ja? Und da muss ich rein. Ah, umdreht. Verdammt! Die zeigt einfach nur drauf. Die Catherine zeigt. Die Pose 3, die holt das so und die holt das Packerl dann. Oh, easy. Was haben wir da? Schwarzhaarige Puppe. Sehr schön. Super gut. Freu ich mich. Gut, freu ich mich. Jetzt bin ich gespannt, wo die scheiß Puppen da draußen wieder umeinander steht. Los. Ah, ist wieder immer abgefuckt da. Was ist jetzt da wieder? Nix. Lassen wir bloß mal in Ruhe. Jetzt haben wir's jetzt dann bald einmal. Haben wir's jetzt dann bald einmal. Was zum? Können wir nicht einfach Call of Duty oder irgend so einen Scheiß spielen, wo ich nur am Rumfluchen bin? Ja, Lucy? Lucy. Wo ist Lucy? Da ist Lucy. Ja. Dann haben wir irgendeine Idee. Ja, da gehört, glaub ich, Catherine hin. Die starren da so halt. Was tut denn eigentlich die da? Die? Ja. Halt das da so. Das ist der andere. Also drei, der halt den ganzen Stapel so, jawohl. Gut, das sind die scheiß Arschlochpuppen, die soll ich mir jetzt da auch mit dem Arsch lecken. So, sehr schön. Was haben wir da? Herr Dallinger! Bussi aufs Nussi, merci für den Zwickel. Uh, Mister Phoenix, die hab ich übersehen. Es tut mir unfassbar leid. Immer wieder erfreut, dir zuzuschauen. Seems good. Mister Phoenix, es tut mir leid, dass ich dich übersehen hab. Ich hoff, du bist noch da. Bussi aufs Nussi. Da, was haben wir jetzt gekriegt? Schlüssel zum Sicherungskasten. Das haben wir doch. Sie ist tot. Wie traurig. Und jetzt Telefon. Ja, hallo? Gott, Rose, suchst du immer noch nach dem Kristall? Also gut, ich helf dir. Nimm den Aufzug und komm zu mir. Auch wenn Mami. Da ist der Phoenix, freilich ist der noch da. Das wollte ich hören. Sorry, dass ich dich übersehen hab. Wer bist du? Sie ist eine kleine Puppen. Ich mag nicht spoilern, aber sie ist eine kleine Puppen, die haben wir den Aufzug nehmen. Oder nicht? Oh nein, da ist jetzt wieder ekelhaft finster. Scheiße. Das ist unangenehm. Let's Play Statues. Super. Muss ich mich jetzt Start halten dann, oder was ist denn der Plan? Der Vorstand ruft da. Ja, ich glaube, er ist Finanzamt. Was ist da? It's game over if they catch you. Okay, toll. Super. Bitte. Das heißt, ich darf mir jetzt wieder nicht. Ich hasse so Davonlaufen-Sachen wie in Outlast und so. Ich hasse es. Druck jetzt. Wir müssen in den Sicherungskasten, oder? Don't look away. Will ich nicht. Da, Sicherungskasten. Ja. Ja, mal da, was? Karte zur Sicherung. Lass dich nicht von Mami erwischen. Ich darf nicht wegschauen, oder wie, was ist der Plan? Oh, geleck mich doch am Arsch! Ach, geleck mich doch am Arsch! Ach, geh. Alec. Wo ist denn jetzt da? Oh! Oh, Alec, das ist eine unfassbar gute Idee, Alter. Fuck you. Fuck you. Wir reimen, ich weiß. Jetzt Moment mal. Ich hab doch so e Korten gekriegt. Warte, zur Sicherung. Also, wo hammer mir? Do hammer, fuck, wo hammer mir jetzt do gange? Des is der Elevator. Des is die Tier, wo mer einer sin. Dann sin mer do lang. Mir müssen mer do vorn rechts eini. Do is e Tier, wie soll ich die aufmache? Wie soll ich die Tier aufmache? Verpiss dich, ich hab dich angeschaut! Wart mal, wenn ich die Tier zufallen lass, was passiert denn dann? Halt die zu. Jetzt pass auf. Mir sin mer jetzt, ich hab keinen Mauszeiger. In der unteren Linie. Jetzt müssen wir weiter rückwärts gehen und dann rechts. Ah, is des mies gemacht. Ah, is des im ersten Moment mies gemacht. Jetzt, wenn do noch e zweite kommt. Alter. Ja, bist du eine Fotze, Alter. Ja, bist du eine Fotze, unfasslich. Also unfasslich, was du für ein Arschloch bist. Jetzt waren wir in der Kich. Und jetzt müssen wir. Gott verdammt! Na, leck, das is wirklich Capcom. Ich ziehe meinen Hut, das is e richtig gute Idee. Oh, die kommt außen. Oh, das is, oh, leck. Simpel, aber verdammt effektiv. Oh, die sin zu zweit. Die sin schon zu zweit. Ah! Boah, das is mies. Wie soll ich denn das mache? Alter, wie soll ich denn das mache? Da bin ich jetzt dagegen. Alter. Capcom, I press triple F für diese Nummer. Richtig. Was jetzt? Achso, ja. Okay. Ja, gut. Ja, da weiß ich jetzt nicht, wie wir die in Trap bringen. Gott verdammt! Ja, hey, ich hab di die ganze Zeit angeschaut, du Arschloch. Ja? Jetzt sin se halt zu dritt, gell? Ah, wie soll ich denn das mache, bitte? Kannst du mir das erklären? Ja, Kinder, wie soll ich denn jetzt das mache? Ja, also, okay, jetzt, ich bin jetzt schon genervt. Wie soll ich denn das mache, wenn ich nicht vorbeigehen kann? Obi, mir is wieder neu. Schöne Grüß aus Punta Cana in der Domrep. Muss dann leider gleich aufhören, weil's bei uns gleich Abendessen gibt. Nachschau-Squad. Fühl dich aufs Nüsschen geküsst. Schöne Grüße in die Domrep, Alter. Ja gut, wie soll ich denn das jetzt mache? Also beim ersten Mal war's mehr Dusel als Verstand, dass wir da vorbeikommen. Jetzt wart einmal. Ich weiß schon, was wir machen. Ich muss die weiter auseinanderlocken. Gott verdammt! Ja. Auf. Ah, halt dein Maul und bleib stehen. Sie dreht sich halt auch so behindert. Das is was, das. Da, das, Mann, ich mein, wenn ich die eine anschau, dann schau ich die andere an. Da. Mann, und jetzt komm ich nimmer vorbei. Also, komm bitte. Das kannt jetzt e Zeit dauern, weil i koa Geduld hab. Es is, ja, Capcom, so geil die Idee is, so beschissen is das jetzt. Weil das einfach nur Try and Error is, bis i irgendwann durchkomm. Gott verdammt! Wie hab i das vorher gemacht? Da bin i eigentlich ziemlich nah. Pass auf. Na, mein Gott, wie? Mei, sowas regt mich zu Tode auf, Alter. Warum hat mich die beim ersten Mal net erwischt, wie i da rückwärts in die Küch eigange bin? Da hab i gar net gecheckt, dass die zu zweit sin. Ach Gott im Himmel. Weil du schneller warst. Das kann möglich sein. Oh Gott, sowas nervt voll. Schade, das macht jetzt einiges kaputt. Das war so eine unfassbar gute Idee, wenn mer's kurz dabei lassen hätt. So, jetzt pass auf, da machen wir jetzt. Mei, geh halt. Das ist genau, was ich haben will. Genau, was ich haben will. Das ist nicht, was ich haben will. Sie dreht sich halt auch erst, wenn ich da, das ist so. Jetzt kommt halt die andere von hinten, wie soll ich das machen? Wie genau soll ich das bitte machen? Jetzt kommt die andere von hinten. Tut mir leid, jetzt haben wir an einem Punkt, wo ich so kurz davor bin, dass ich aufhör. So kurz davor. Wie sollst denn das machen? Renn! Wo soll ich denn hinrennen? Ich renn da raus und die packt mich! Und dreh mich um, kommen die anderen zwei von hinten. Renn drauf zu, wenn sie kommt. Schnell durch Tier. Ja, kommen da die net nach, oder was? Gott verdammt! Ich renn jetzt da aus, links einfach aus und schau, was passiert. Wenn jetzt die vierte kommt. Kommt mir jetzt von! Speichern! Aus aus der scheiß Drecksbude! Abflug! Gott, ich rast aus, Alter. Warum fährt er nicht los? Unfassbar geile Idee, aber das da war jetzt nervig. Das war einfach nervig jetzt. Wieso machst du das? Du willst den Kristall, richtig? Hunde für dich eingeladen. Spiel mit ihm. Dann sag ich's dir vielleicht. Meinst noch net fertig mit der Puppenscheiße? Was ist denn jetzt los? San mir jetzt super hot, bloß alles. Kann ich da speichern? Oh ja, tatsächlich kann ich da speichern. Was haben wir da? Lass uns Verstecken spielen. Schaffst du es bis zu mir, ohne geschnappt zu werden? Nein, jetzt lass mich doch mal in Ruhe mit so einem Scheiß! Zum Schlafzimmer gehen. Oder was weiß ich was. Kommst du unentdeckt an ihm vorbei? Was? Ja, es wird wieder Try and Error. Hören mich die? Sie dürfen mich nicht sehen. Das versteh ich schon. Lauft mer direkt hinten nei. Ja, vielleicht sollt ma net einilaufen, okay. Entschuldigung. Aber mein Geduldsfaden is grad so ein bisschen am kurz 5 vor Abreißen gewesen. Was is denn jetzt? Leb ich jetzt wieder? Wieso leb ich denn jetzt wieder? Super, jetzt seh ich ganz furchtbar viel. Wow. Herzlichen Glückwunsch. Kann ich mich jetzt heilen auch nimmer, oder was? Wo bin ich denn jetzt hin? Wow, super. Wow, das wird Ich vermute mal, ich muss da lang? Wow, das wird spitze. Spitze, da seh ich so viel. Und ich hör auch so viel. Das is gut. Oh Gott. Okay. Wer jetzt die noch? Wo könnte klein Rose wohl sein? Ja, dann müssen wir da hinten nachlaufen. Hören die auch was, oder? Oder wie ist das? Wenn sie dann da umifahrt, lauft ma da hinten hinter das Bredel. Voll. Und auf. Wie da jetzt? Ist noch wieder was? Ach, da kommt ma umi. Hab schon gesehen, hab schon gesehen. Da irgendjemand her, keine Ahnung. Was genau ist jetzt anders? Was genau ist jetzt anders? Was ist denn jetzt da anders? Dass ich da wieder runterspringen kann, oder was? Unter mir irgendwas? Nein. Hä? Versteh ich nicht. Das versteh ich nicht. Ich weiß nicht. Dann mal wieder oben. Oder so? Rinnepse? Nein. Oh, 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 oh. Das einfach net. Was genau is jetzt da? Ein anderer Weg aufgegangen, oder was? Ach, du bist vielleicht stur. Egal, es warten noch viele Freunde auf dich. Ja, sag einmal, ich mag da net natter hiegehen, merkst das? Habt ihr das gehört? Auf sie! Ja, ich hab's schon verstanden. Aber was sagt mir jetzt das? Kann ich da einfach vorbeigehen? Oh, so viele. Wenn die mich sehen, bin ich tot. Ich muss doch irgendwas machen können. Habt ihr das gehört? Auf sie! Schon verstanden. Da kann man's weglocken. Mehr so Zeig. Geht nicht. Ich muss nur an ihnen vorbei. Ja, das is mir auch klar. Aber wie? Aber wie? Erst mal beobachten, was so treiben. Dann mal da hinter denen. Ja, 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 ja. Ein Hindernis nach dem anderen. Eins nach dem anderen, eins nach dem anderen, eins nach dem anderen. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Aber da wird's jetzt ein wenig eng. Da weiß ich jetzt nicht, wohin. Vielleicht schon irgendein Blärme übersehen. Ah, da unten eine, oder was? Pst. Wenn sie da vorbeifahrt und dann die nächste vorbeifahrt, dann können wir eigentlich da oben, oder? Du fährst jetzt da noch vorbei? Ja. Und Gas. Nein, nicht. Oh, halt auf. Das is ein bissel ein seltsames. Bleiben wir jetzt da mal ein wenig sitzen. Der fährt jetzt da noch umeinander. Haben wir da oben noch die Blärme zum Wegmachen? Geht der Weg da auf? Ein seltsames Gameplay für Resident Evil irgendwie, aber es passt zu der Puppen-Ding. Was is denn da jetzt wieder? Kommen jetzt die großen Puppen? Du weißt doch, was mit Mädchen passiert, die nicht lieb mitspielen. Sie werden bestraft. Nee, oder? Oh mein Gott, der schaut gleich da unter den Schreibtisch rein, oder? Boah! Wie? Wird mir zu Kopf. Nussknacker! Arschloch. Aber wieso hat mi die jetzt gesehen? Bin ich zu früh rausgekommen, oder? Du weißt doch, was mit Mädchen passiert, die nicht lieb mitspielen. Sie werden bestraft. Dann haben wir noch schnell einen Topf dazu. Für alle Neue, die sich wundern, was zur Hölle ist ein Depth Counter? Fragt's nicht. Warte mal, bis es ein bisschen weitergeht. Ah, und in der Sekunde hätte ich jetzt Zeit gehabt, dass ich außen rundum. Ich glaub, die hört mich. Ich glaube, sie hört mich. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Aber es fühlt sich so, als tat's was hören, wenn ich in der Nähe von ihr lauf. Wenn ich mich einfach starrt halt. Du weißt doch, was mit Mädchen passiert, die nicht lieb mitspielen. Sie werden. Was passiert, wenn ich mich einfach starrt halt, wenn's mich sieht? Vielleicht. Das heißt, ich probier's jetzt einmal, wenn's ganz rechts ist, wenn's ganz rechts ist, versuch ich langsam außer zum Gehen. Okay. Oh. Salbeizeig. Ich weiß nicht, was mir Salbeizeig hilft, aber. Nix offensichtlich. Sie kommt da nicht raus, oder? Die Große. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Ach, so ist das. Muss ich mir etwas sagen? Kinder, gehen wir mir jetzt bitte raus aus dieser Bude, ich werd narrisch. Ich sag's dir, Bredlbrot, wie's ist, ich werd narrisch. Müssen wir hier rechts rum. Ja, nein, ich bin zu langsam. Mein Gott, jetzt guckt man wieder umeinander wie ein letzti Mongo. Nicht ganz. Ich hasse halt so Try-and-Error-Passagen, weil jetzt, seien wir uns ehrlich, nein, sag's nicht mehr. Wo muss ich jetzt? Oh na, Kim. Okay, Kim. Du weißt doch, was mit Mädchen passiert, die nicht lieb mitspielen. Ah. Sie werden bestraft. Nee, oder? Ja, Kim, mach ein bisschen schneller da. Geh weiter. Dankeschön. Sehr schön. Dort müsste, glaube ich, das Schlafzimmer sein. Okay, Konzentration. Nimm das gleich. Schnauze. Nicht rechts gehen. Nit rechts gehn. Ja, wie lang dauert denn des? Okay, mei Kruzifix nervt mich, so eine Scheiße. So eine, oh, lebt noch. Warum auch immer. Ja, jetzt kommt die nächste. Super. Mein Gott, mein Gott. Mei nervt mich so, siene Passagen san so dumm. Es is so dumm. So dumm. Und nur nervig und sonst nix. Es war ohne Scheiß, das ganze Spiel war einigermaßen erträglich und ganz passabel gemacht. Und dann kommen se mit so einem Scheißdreck daher, da wo da steht nur einer, also ernsthaft. Ob ich auf den Knopf drück, ich weiß es nicht. Es ist mir ehrlich gesagt scheißegal. Es ist so nervig. Es ist so nervig. Ja, bla. Ja, ich glaub, mir hammer nimmer lang durchs ganze Spiel durch, hoff ich. Die steht wieder auf. Ach so. Ja, dann. Super! Mir kommen jetzt aus der Scheißbude wieder ab, Mann. Jetzt geht die dann wieder rückwärts und dann hammer sowieso gefickt, egal was mir tun. Super. Na, lauf! Sie kann nimmer laufen! Oh, sie hat daneben gelangt. Lauf da aus, bitte lauf aus, bitte lauf. Und nerv nicht. Ah. Ja, bitte, jetzt lass mich, speicher einmal oder was weiß ich, was ist, aber bitte. Bitte lass mich aus der Passage raus, weil's echt nur noch. Ach Gott im Himmel, danke. Oh Gott. Niemand mag Rose. Sie ist ein Monster. Hey! Sie hat unheimliche Kräfte. Was? Genau wie ihr Vater. Deshalb hat sie überhaupt keine Freunde. Hört auf! Du weißt, es ist wahr. Was stimmt nicht mit ihr? Sieh nur, sie hat Angst. Nein! Sie hat Angst, was aus ihr werden könnte. Hört auf! Hört auf, hört auf, hört auf! Muss ich einfach laufen? Muss ich irgendwas? Oh Gott im Himmel. Wir möchten mit dir spielen. Ich mag nimmer mit euch spielen, lasst's mich jetzt aus aus der Scheißbude! Weil ich ausrast! Was ist jetzt da wieder? Mei, mach jetzt das Ding da. Rose ist echt widerlich. Ja, mach auf jetzt! Seid still! Alle hassen Rose. Oh Gott! Ich mag die Puppe nimmer sehen, geh weg! Seid endlich still! Geh weg! Michael! Ja, Himmel, Herrgott, abhauen jetzt! Ja! Dankeschön! Um Gottes Willen, Dankeschön! Dankeschön. Die letzte Passage war jetzt eine absolute Katastrophe. Sowas nervt mich zu Tode. Es ist nur Try and Error und nichts sonst. Warum reden Sie von einem Death? Ich kenn ihn nicht mal. Aber passt schon. Bist du? Nein. Na, wen? Keine Ahnung. Wen? Ich weiß gar nichts über ihn. Ich würde es gerne. Es ist schon ihr Pap. Ich weiß nur, er ist für mich gestorben. Manchmal frage ich mich, wie mein Leben gewesen wäre, wenn er noch da wäre. Hätte er mich Fahrradfahren gelehrt? Mit mir Hausaufgaben gemacht? Geschichten vorgelesen? Wäre er für mich da gewesen? Stolz auf mich? Halt schon mal, die Wenn ich nicht weiter weiß oder Angst hab, stelle ich mir vor, was er zu mir gesagt hätte. Dann der subtile, ja, ja. Kommt der subtile Hinweis, dass er der Pap is. Wo sind wir? Aber mi dät interessieren, wie er ihr hilft. Lebt er in ihr oder hammer ja immer noch in diesem Traum? Fühlt sich vertraut an, als ob ich schon mal hier war. Das ist dein Zuhause. Das ist der Startraum in Resident Evil 8. Zu erledigen: Wohnzimmer dekorieren, erledigt. Wein kaufen, ins Esszimmer stellen, check. Zusätzliches Geschenk für Rose ins Arbeitszimmer, ist versteckt. Das ist ein ganz subtiler Hinweis, dass wir ins Arbeitszimmer müssen. Was hammer da? Ich bin so dankbar, euch beide zu haben. Diese Stimme. Ist das Dad? Das ist Dad. Hier muss ich als Baby mit meinen Eltern gewohnt haben. Eine mit dem Tizi-Flascherl. Ich wette, hier gibt's noch mehr Dinge mit Erinnerung an meinen Dad. Davon kann sie einfach nicht genug kriegen. Ja, wie jedes Baby auf dem Planeten. Ich wette, ich musste nie lang nach der Flasche schreien. Ja, die Weinflaschen erinnern mich auch noch. Da müssen wir ins Arbeitszimmer. Das war oben, oder? War's Arbeitszimmer nicht oben? Was hammer da? Was, hopp? Rose ist super wählerisch. Sie will nichts außer Früchtebrei. Das Kind, ein Hip. Hab wohl schon immer Obst gemocht. Kitschig? Ja, kitschig trifft's. Aber gut, gehört auch dazu. Kann man da, oh, da kann man speichern schon. Wie lange hammer gespielt bis jetzt? 2 Stunden 22. Ja, vermehrt. Ja, es ist schon der Pap, habt schon recht gehabt. Aber wer hat das vorher schon gewusst oder wer hat wirklich eine Ahnung gehabt? Wer hat sich vorher schon wieder belesen und hat da, oh, erst einmal sauber einen abseilen nach dem Trip jetzt da in der Puppenbude. Erstmal sauber in die Schüssel geschissen. Was hammer da? Ethan, vergiss nicht, dass Rose am 2. 6 Monate alt wird. Ich meine einen richtig guten Kuchen. Also wehe, du isst ihn nicht. Und nun, dass du's weißt. Nur, dass du's weißt. Entschuldigung. Ich werde ab jetzt zu jedem besonderen Anlass einen Kuchen backen. Bitte schieß viele Fotos für unser Familienalbum. Ich hab Mom schon ewig nicht gesehen. Oh, da sind so Wackelpuppen schon hin. Wackelpupperl. Wackelpupperl, wo ist das Arbeitszimmer? Ist das das Arbeitszimmer? Oh, ich glaub, was hammer da? Was hammer da? Was hammer da? Das Movement ist ein bisschen behindert. Ich sag's euch, wie es ist, die lauft ein bisschen dumm. Man sieht, das ruckelt die auch relativ oft, um ehrlich zu sein. Ich weiß, dafür ist sie eigentlich noch zu jung. Aber ich fand ihn süß. Frag mich, wie wir damit gespielt haben. Was soll das heißen, ist jetzt da so ein komischer Aff drin, oder was? Was hat denn der Aff zum Bedeuten gehabt? Da ist noch was? Das ist eine ganz besondere Melodie für uns. Das kenne ich irgendwoher. Ist halt viel schneller gehen, wenn ich die Zöpferl da so anschaue. Habe ich hier geschlafen? Bettstadl! Wie schnell sie wächst. Sie wird von Tag zu Tag größer. Dieses Bettchen ist so klein. Wird ihr der Strampler etwa schon zu klein? Kaum zu glauben, wie klein ich mal war. Was genau ist jetzt eigentlich meine Aufgabe? Da alles durchsuchen und da was drin. Oh, da haben wir was da. Mal wieder zu mal. Oh, da haben wir was. Am 2. Februar wird Rose 6 Monate alt. Dieses halbe Jahr verging wirklich wie im Flug. Ich wollte diesen Moment und meine Gefühle festhalten, also habe ich sie aufgeschrieben. Ist aber, glaube ich, ein bisschen sehr schnulzig geraten. Wäre jedenfalls peinlich, wenn jemand das lesen würde. Habe es also fürs Erste in eine der Kommodenschubladen getan und den Schlüssel zur Schublade hinten an meinem Lieblingsfoto versteckt. Wo ist dein Lieblingsfoto, du Kackfrisur? Ah, das ist wahrscheinlich das unten, damit man ja nochmal. Also was nochmal? Eine der Kommodenschubladen, Schlüssel ist hinterm Lieblingsfoto. Ich frage mich, ob sie mir später mal ähneln wird. Oh, ich sah so glücklich aus. Du bist a Baby, du schaust einfach nur aus wie a Baby. Schlüssel. Nimmer, Schubladenschlüssel, jawohl. Wo is jetzt eine der Kommoden? Do irgendwo? Do irgendwo? Hinten irgendwo? Schubladenschlüssel. Jawohl. Also da, wenn se mir jetzt nochmal durchs Haus gesprengt hätten, hätt ich schon gesagt, leck mir am Arsch. Am Arsch! Ein Brief an mich? Stimmt, da han ihre Eltern auch erschossen worden in der Kirch direkt am Anfang. Alles Gute, kleine Rose. Mein Geschenk ist ein Versprechen. Ich bin immer für dich da. Was auch passiert. Ich werde jedes Jahr da sein, wenn du deine Geburtstagskerzen ausbläst. Ich werde dir Frühstück machen und dich jeden Tag zur Schule bringen. Ich werde da sein, wenn du schlecht geträumt hast, und dir vorsingen, bis du wieder einschläfst. Ich werde dich umarmen, wenn du Kummer hast, und dir sagen, dass alles wieder gut wird. Du bist mein Ein und Alles. Vergiss das niemals, Dad. Oh. Niemand liebt dich. Nein, nein. Michael, Michael, hilf mir! Michael, nein! Was is denn sie jetzt für a Kackfood? Moment einmal, das is doch die Kleine aus Resident Evil 7. Weißt du was? Dieses Ding, das du suchst. Das is doch der Endboss in Resi 7. Nicht hier. Du hast den reinigenden Evelyn heißt sie, schreibt sie, ja. Oder? Das is schon, oder? Oh mein. Natürlich nicht. Für den musst du tiefer gehen. Viel tiefer. Arme Rose. Sie kann niemandem trauen. Warum tust du das? Niemand liebt dich. Und wenn du stirbst, wird niemand um dich trauern. Genug gespielt. Jetzt ersäufst du. Oh. Ich muss aus diesem Haus raus. Ich war zuerst da. Halt die Schnauze, ja. Oh, oh. Zuerst? Okay, der roten Schnur noch. Rote Schnur. Rote Schnur, rote Schnur, rote Schnur. Warum will sie nur dich? Halt dei Maul, halt dei Maul, halt dei Maul. Wovon redest du, verdammt? Zurück aus. Guck dich an! Du bist absolut nichts wert! Halt das Maul! Was ist dein verdammtes Problem? Das weiß kein Mensch, das hat man im Zimmer schon nicht gewusst. Das war auf alle Fälle die Oma im Rollstuhl. Das ist alles, was ich weiß. Nein, da muss man nicht hin. Ah, da muss man nicht hin. Nein, was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Nein, geh halt. Hä? Oh, Scheiße, falsche Richtung. Hä? Baut das Haus um? Nein! Ach, komm mal, ich war halbert! Mein Gott, leck mich! Nerv mich nicht! Ja, ist gut! Brauch ein wenig. Ey, Fotomodus! Blickwinkel. Moment. Ich kann nix einstellen. Foto! Ah, leck mich, du weg jetzt. Ja, mach nochmal. Ah, jetzt bin ich ungeduldig. Merkt man vielleicht auch ein bisschen. Keine Ahnung. Jetzt ersäufst du! Du kleine grantige Scheißausstellung. Ja, ja, halt dei Maul. Halt dei Maul! Halt dei Maul! Halt dei Maul! Warum will sie nur dich? Wer will nur mich? Wovon redest du, verdammt? Guck dich an! Du bist absolut nichts wert! Das ist der Endboss in Resident Evil 7. Also ein Teil vorher halt. Das ist schon ewig her. So, jetzt Moment, ich muss da links, oder? Ja, mein Gott, da ist halt die Wand aufgegangen. Ich bin halt auch ein Blinder, es hilft eh nix. Was haben wir da? Nehmen büschelweißer Salbei. Das pfeifen wir uns gleich mal in die Goschen rein. So, was haben wir da? Du bist einfach zu gierig. Ah. Wo kommt denn das jetzt wieder alles her? Hau ab! So viele Freunde, doch es ist nie genug! Und jetzt wieder außenrum dumm laufen, ich hab schon verstanden. Wo willst du denn hin? Ja, heim halt jetzt endlich einmal, damit einmal. Deine Familie ist da. Schluss mit dem Scheiß! Genau so jetzt mal. Oh, Scheiße, stirb! Stirb! I'm gonna die. Jetzt stirb ich halt wieder. Weil's alles zu lang dauert! Leck mich, mach hin. Muss jetzt wieder ganz vorne anfangen, bitte net. Genug gespielt. Jetzt ersäufst du! Ich muss aus diesem Haus raus. Ja, Kinder, ich bieg langsam ab, ich sag das, wie's is. Wie lang hammer noch, weiß ich net, keine Ahnung, ich mag nimmer. Ich mag nimmer, aber 3 Minuten gefühlt vor Ende mag ich aa net aufhören. Dich! Wovon redest du, verdammt? Guck dich an! Ja, halt die Fresse, Kim. Du bist absolut nichts wert! Maul halten. Was ist dein verdammtes Problem? Warum wird jetzt da, is mir egal. Kim. Kim, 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 ja, mach halt dann schon mal vorher die Tür auf, damit ich da jetzt nicht 10 Stunden warten muss, dann instinktiv nach rechts lauf vorher. Warum? So, ja, das nehmen wir. Das ballern wir uns eine. Das brauchen wir für die Puppen, die gleich kommen. Du bist einfach zu gierig. Ja. Schleich di. So viele Freunde, doch es ist nie genug. Schleich di. So, jetzt hab ich noch einmal das Ding. Wo willst du denn hin? Sieh mal, deine Familie ist da. Halt dein Maul. Schluss mit dem Scheiß! Stirb! Stirb! Wozu? Was? Warum? Warum ruckelt mein Scheiß? Kannst du bitte da jetzt die Dinger steuern lassen? Was ist denn mit meiner Maus? Alter, hab ich die jetzt auch schon wieder zusammendroschen? Ja, is jetzt soweit. Im Lauf. Ja, Herrgott selig. 5 Sekunden vor Ende muss ich natürlich nochmal komplett von vorne anfangen. Herzlichen Glückwunsch, Capcom, Dankeschön. Sie sollten nach ihrem Tod hier zu mir kommen. Lass los! Was? Hör auf! Wie bist du überhaupt hier? So, bitte nicht sterben jetzt, bitte da rein. Ja, hurry, beeil dich, das hab ich schon verstanden. Kim, druck, du hast es geschafft. Hau ab jetzt, außi da jetzt. Außi aus der abgefuckten Scheißbude! Ja, be careful! Wow! Leck mich! Wie war denn das? Evelyn. Dieses Mädchen? Aha. Ach komm. Wir können noch immer nicht raus. Benutz deine Kräfte an ihr. Wenn sie schwach ist, kann ich helfen. Okay. Was nehmen wir jetzt da? Oh, das ist der Variantenbehälter 4. Das fühlt sich jetzt nach letzter Bosskampf an. So, Maus macht keinen Scheiß, keinen Behinderten. Als Erste Hilfe haben wir auch da, sonst haben wir eh nix mehr. Craften können wir auch nix mehr. Sonst noch was herin? Ja, speichern, bittschön. Weil ich nicht nochmal die ganze Scheiße da durchrenn, das ist ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. So, wer weiß jetzt, wie man. Was ist denn mit meiner Maus? Kruzifix, Mann! Ich will meine Maus. Siehst du diese Ruckler? Was soll denn das? Wenn ich meine Maus in die Höh heb, wie behindert ist denn das? Wo kommt denn das auf einmal her? Ganz ruhig, du schaffst das. Ja, das. Ach Gott. Du entkommst nicht! Niemals! Ich hab doch jetzt meine Kräfte da an ihr ausprobiert. Hier lang. Ich war so ein liebes Mädchen! Ja? Sie hätten nach ihrem Tod meine Familie sein sollen! Aber sie sind wie besessen von ihrer blöden alten Rose. Es bringt mir nix, wenn ich die mit Spice mit meinen Kräften bändige. Sag mal, seid ihr bloß noch behindert alle miteinander? Jetzt will ich dann wirklich richtig scheiße lästig. Wärst du nicht geboren, wäre alles perfekt gewesen. Was genau soll ich denn da? I konn mi net mal hinterm Pfosten verstecke! Weil's einfach durch... I rast jetzt glei komplett aus. Wie beschissen kann ma denn des am Schluss mache, sag? Cap, komm so, ja! Du entkommst nicht! Niemals! Do verschwindt's einfach. So. Warte auf den richtigen Moment. Okay. Was ist der richtige Moment? Ich war so ein liebes Mädchen! Ach so, ihr. Was tut sie? I flipp aus, Alter. I flipp aus, Alter. Wie beschissen kann ma was mache, sag? Sie hätten nach ihrem Tod meine Familie sein sollen! Jetzt macht sie's dreimal. I schwör's dir, i wer glei komplett fuchsteifelsnarrisch. Aber sie sind wie besessen von ihrer blöden alten Rose! Ist des der richtige Moment jetzt vielleicht endlich einmal? Ja, Herrgott selig, dankscheen! Was, völlig zugerostet, dei Fuddelapperl an zugerost! Wärst du nicht geboren, wäre alles perfekt gewesen! Das ist bescheuert! Ach, was du nicht sagst, Evelyn. Wie bescheuert, hm? Kann leider Gottes aber i nix dafür. Wo is denn jetzt hin? Ah. Pass auf, wo du hintrittst. Was? Na? Wo is denn jetzt wieder? Ich war besonders! Du warst bloß a Scheißeiselfudel, sonst gar nix. Verpiss dich jetzt mal mit dem Scheiß. Offensichtlich muss i's nur noch zweimal erwischen, dann hammer's. Geh weg! Wo is denn jetzt? Wo is denn? Du bist ein Nichts! Ach, is jetzt da oben. Kein Entkommen! Jetzt lieg i in der Letten drin! Ab! Du bist wertlos! Ein Nichts! Ein Monster ohne Freunde! Was, du hast mich, dei... Hier drüben. Was ist das? Ah, duck di, duck di halt, mei, duck di halt. So, genau. Ich hasse dich! Ja, i hass di aa, wenn i's jetzt nochmal mache muss. Nein! I kann mi nimmer rühren. Warum kann i mi... Ja! Könne mer's jetzt bitte umbringe? Tu es halt jetzt weg endlich! Geht das jetzt bitte nicht noch weiter? I rast aus. Ab mit dir in scheiß Fuddelapperl-Keller, weil i ausrast. Nutzlos ich bin. Hau jetzt en Scheller, weil i narrisch wer! Kein Wunder, dass mich niemand liebt. Ja, weil's du a Scheißhaus-Hur bist, darum mag di keiner. Geh weg! Na, geh du weg, lass mich. Das ist alles deine Schuld! Deine Springerstiefel sind jetzt groß, halt dei Maul dabei, aa grantig. Und nie im Leben bekommst du, was du willst! Rose, pass auf! Wer war denn das jetzt wieder? Gib nicht auf, Rose. Finde den Kristall. Jetzt noch nicht fertig. I glaab, das war nicht der Daddy. Ja, glaab i nicht. Das war ihr Kollege, der sie da jetzt aus dem Traum rausholt. Oh, wie das gefällt. So, Level 1 von 5. Ja, also langsam sollten wir uns dem Ende nähern. Da bin ich relativ zuversichtlich. Rose, pass auf! Er hat mich gerettet. Oh ja, war der Bab. War schon der Bab. Er hat's nicht geschafft. Er klang genau wie Dad. Ist Michael mein Vater? Gib nicht auf, Rose. Finde den Kristall. Dank ihm kann ich weitermachen. Ich muss diesen Kristall finden. Jetzt is noch net gut, das is a Wahnsinn. Wie lang spielen mer jetzt da schon ohne, sag einmal? 2 Stunden 34, das kann Ich muss weiter. Wenn auch ohne Hilfe. Wahrscheinlich zählt's die Tode net mit. Aha, was hammer dann da gefunden? Was macht das denn hier draußen? Das dät mich aa interessieren. Was hammer da? Na, jetzt hammer wieder Pistolen. Was? Hat sie Buppenscheißdreck, Pistolenmun. Okay. Müssen mer jetzt zu dem annern Trottel aa? Ja, was is dann da los? Wo zur Hölle bin ich? Oh, da is die Riesenpflanzen. Was ist das für ein Ort? Muss ehrlich gesagt überhaupt net wissen. Hammer da net aa in Resident Evil 8 einfach runnergerutscht? Ich glaub schon. Kann ich jetzt wenigstens wieder schießen? Das is einmal, das beruhigt mich fast a bissel. In Richtung des riesigen Kerns gehen. Ja, ich hab schon gesehen. Kommen jetzt mit Sicherheit wieder irgendwie. Was is dann das? Was is das? Nein, ich mag jetzt keinen so einen Scheiß mehr. Ja, Alter, hau mit deinem scheiß Kram! Schau, dass du lang gewinnst. Da, oh, was hammer da? Büschel weißer Salbei. Oh, mir hammer eh voll. Kommt jetzt da nochmal. Was hammer da hinten? Da hammer was, das weiß ich ganz genau. Erste Hilfe, sehr gut. Ohne Scheiß, jetzt, wenn meine Maus noch, brauch ich eine neue Maus auch noch. Wenn meine Maus die ganze Zeit irgend so einen scheiß Hackler macht, wenn ich sie in die Höh heb, dann krieg ich einen Kotzanfall. Sie sehen aus wie ich. Was is jetzt wieder? Was ist? Genau wie im Schloss. Was? Hammer aa schon gesehen, da han die Maskenpickern da oben. So nicht! So nicht! Meine Damen und Herren, gell? Zur Not gibt's a Pumpgun. Können die Arschlöcher jetzt da auf oder was? Nein. Sie kommen von da drin. Was hammer da? Krieg ich mir Pumpgun ins Gesicht, damit nix passiert. Und du auch. Nachladen. Da hab ich jetzt überhaupt keinen Bock mehr drauf auf so einen Stress. Vielleicht hätt mer's uns sparen sollen. Was grunzt da? Was grunzt? Was bitte? So, pfui. Mei. Boah, leck, bin ich jetzt da gekommen. Boah, leck, du Fotze, du Dreckige. Oh, leck, dass die Erste, das hab ich net kommen sehen. Okay, die brauchen drei Schuss, dass sie umfallen. Unangenehm! Timmy! Für neue Maus! Die Maus, die ich hab, die gibt's leider nimmer. Das war extrem ärgerlich, wenn die hie is. Nein, wahrscheinlich hätt ich einfach durchlaufen sollen. Wahrscheinlich hätt ich einfach durchlaufen sollen. Okay. Oben ins Loch, oder was? Ich muss diesen Kristall finden. Alter, was soll ich denn jetzt da unten? Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Okay, hammer's schon. Okay, Kinder, jetzt hammer gleich. Da mein ich, geht's zur Miranda obi, oder? Hammer mir da net aa die Höhle durchsuchen? Mei Grutze-Fix. Wie viel Mun hammer da? Wie viel Mun hammer da? Nimmer viel. Ja, geil! Weiß ich net, Riesenpimmel, die da oben noch. Was scheißen denn die? Scheißen die Zombie-Viecher. Werden hier diese Kopien von mir gemacht? Das is a 3D-Drucker, das is a Rose 3D-Drucker 3000. Sollen mer da mol einen obaschießen? Ich weiß es aa net. Wie soll ich jetzt da obikommen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Kann ich jetzt net einfach da obispringen, oder? Soll ich probieren? Ja. Bullenmoon. 23 Stück. Die nemm ich schon mit. Also mir net wieder. Aber für Pistolenmoon heißt aa viel Stress jetzt gleich. Was haben wir da? Der Magmyzid, jetzt pass auf. Lest mer's in Ruhe. Der Megamycet nimmt die Erinnerungen allen Lebens in seiner Umgebung in sich auf, wobei die Welt in seinem Inneren bestimmter Gesetzmäßigkeiten unterliegt. Erscheint mir sinnvoll, schriftlich festzuhalten, was sich mir nach und nach erschließt. Erstens, die Erinnerungen, aus denen diese Welt besteht, sind nicht immer Ebenbild der Realität. Zweitens, nur jene, die sich zu ihren Lebzeiten an den Mutamyceten anpassten, behalten ihr Bewusstsein an dieser Welt. Das deckt sich mit meinem Verständnis vom Megamyceten, welches ich vor meinem Tod aus seinen Visionen erlangte. So ist es. Mein Tod, mein physisches Ich gibt es nicht mehr. Es wurde vom Megamyceten aufgenommen und doch bin ich fern der Verzweiflung, denn dieses Schicksal hat mir faszinierende Einblicke gewährt. All die Jahre, die Mühe, die waren nicht umsonst. Die Erinnerungen, das Bewusstsein, das Verständnis und Wissen, das ich in meinem Leben gesammelt habe, wurden in den Megamyceten transferiert. Das haben wir ja eh alles schon gehört. Bla, bla, bla. Fick dich, geh weg jetzt da. Was ist jetzt da? Was ist denn jetzt? Jemand Warum ist denn jetzt hier? Passieren nämlich ganz komische Sachen. So, speichern noch mal das letzte Mal wahrscheinlich. Schrotflintenmoon, oh, 10 Schuss Schrotflintenmoon is net gut. 10 Schuss und Arzt, Erste Hilfe is aa net gut. Da waren wir doch aa schon einmal herin und haben denselben Scheiß gelesen, oder net? Scheint, dass ein Eindringling sich in meiner Welt einnisten konnte, während ich mit meinen Experimenten mit Bewusstsein so, ja, das bin ich. Ich komm jetzt und schieß da in die hässliche Fresse. Ich weiß aa net, soll ich da in den Zipfel schießen, oder was ist denn der Plan? Kenn mich net aus. Was ist da? Ich hatte vorgehabt, Rosemary Winters zu duplizieren. Sag bloß nicht. Was muss ich jetzt da? Ich wurde die ganze Zeit über beobachtet. Okay. Ist da noch mehr Pistolenmoon? Jetzt haben wir aber verdammt viel Pistolenmoon und Schrotflintenmoon. Oh oh. Oh oh. Was müssen wir jetzt da? Ich kapier's net. Höhle durchsuchen. Okay. Oh, da haben wir noch sowas. Das kriegen wir auch mit. Das zimmern wir uns auch sofort ein. Geht's mal. Ohne Scheiß. Leute, ich muss jetzt kurz meine Maus kalibrieren mit meiner Rocket-Software, weil ich gleich ausrast. Kein Witz. Jedes Mal, wenn ich die Maus leicht anheb, hagelt's mich irgendwo hin und dann nimm ich's irgendwann und drisch meinen Monitor damit ein. Moment. Ja. Da, genau. Nicht recht lange. Moment. TCU an. So. Komm. Kalibrierung gestartet. Fortfahren. Anwenden. So. Okay. Wenn das jetzt nicht sofort ein Ende hat. Ungelogen. Ich hab eher einen Wendekreis wie ein scheiß Bus. Ich muss immer meinen halberten Tisch drüber fahren, bis ich mich da umdreh. Zum Kotzen. Ja, ist schon vorbei. Ja. Weiß ich nicht, was da jetzt für ein Stress war. Entweder war ein Haar drin oder die Kalibrierung ist. Eineblasen ist Rocket Software, ja, beides. Wie früher in Gameboy-Kassetten. Da hat man auch immer nur einblasen und dann hat man die Rocket Software drüber laufen lassen. Es ist so stark. Das muss der Kristall. Dieser Sog, den ich fühle, ist so nah, aber ich kann einfach nicht weitergehen. Als ich das blaue Licht sah, dachte ich, ich hätte es geschafft, aber nein, nicht mal ansatzweise. Wenn ich nur mutiger wäre, schneller, stärker, so nah. Ich war so nah. Sein. Ja, jetzt chill die Kniescheibe, Bruder. Chill die Kniescheibe, jetzt schießt man wem auch immer da irgendwie Vollgas in die Fresse. Was passiert jetzt da wieder? Haben wir jetzt da wieder irgendeinen Chernobyl-Scheiß? Was ist jetzt da? Nicht mehr weit. Nicht mehr weit. Tiefschwarzer Gott, der du in uns lebst und in dem wir leben, erschaffe für uns eine neue Welt nach deinem Willen. Dein finsteres Bewusstsein reicht uns eine zweite Chance, gütig dargeboten und freudig empfangen. Du trinkst das Blut des verlorenen Schäfleins, da es auf deine verdunkelte Welt herabfällt. Nicht um der Zerstörung willen, sondern des Erhalts und um erneut Leben zu säen. Alles klar, tschüss dann. Das ist echt krank. Das ist echt krank, das trifft's, aber wenn das, du hast schon mehrere Sachen gesehen, die sind auch krank. So, was is dann jetzt der Endboss? Ich kapier's net. Müssen mir jetzt auf Gackerl schießen, oder was is dann der Plan? Diesmal ist es der echte. Ich fühle es. Oh, das schaut sehr nach Kristall aus, ja. Gelbhüpfi-Sepp, neiblasen und dann einstecken. Die Handhabung klingt vertraut. Kommt mir auch irgendwie bekannt vor. Merci dir. So, machen wir's jetzt fertig, oder was? Machen wir's fertig. Du, hau du jetzt da. Es funktioniert. Jetzt hat sie ja ihre Kräfte nimmer. Ist die blöd oder was? Ja, dafür haben wir einen Haufen Schrotmunition, das passt schon. Oh mein Gott. Fühlt sich so normal an. Muss ich wahrscheinlich gegen mich selber kämpfen, hä? Gegen Miranda? Wieso lebt denn die halbe noch? Du hässliche Fotze, du fett. Rose, hässliche. Wie lange hab ich auf dich gewartet? Wer sind Sie? Mein Name ist Miranda. Was? Du warst so mächtig geworden. Zu mächtig, als dass ich dich hätte bezwingen können. Also musste ich dich in diese Welt locken, in der Hoffnung, dass du deine Kräfte freiwillig abgibst. Nein, aber Kay sagte doch. Hat er? Oder habe ich? Dieser Kay war ein Trugbild. Sehr überzeugend, findest du nicht? Nein, das. Und nun werde zur Hülle für meine Eva! Entschuldigung, aber schwacher Plot-Twist. Rose, lauf! Der Bab! Ethan, du Wurm! Geh! Hier nimmt also sogar er Gestalt an. Er kann dich nicht retten! Das sieht schon krass aus. Auch da so. Rose! Gott, wir müssen jetzt. Rose, schnell! Du kannst nicht fliehen! Nicht vor mir! Ich weiß nicht, was der macht. Warte! Warte! Wieso ist der so schnell? Ja, aber jetzt musst du erst mal weg. Lauf! Wo soll ich hin? Ich komm schon. Was soll ich machen? Bis dahin nachgeladen, ja. Lauf ich mit dir bis dahin schnell? Mei Weiberleit, lauf halt einmal! Dei scheiß 6 in der Früh! Joggen, ich bin grad aufgestanden, Joggerei, Scheißdreck! Hallo, ich bin voll der krasse Actionheld. Danke. Warum hast du mir nicht gesagt, wer du bist? Warum sollte ich dich Michael nennen? Du wolltest nicht verkomplizieren. Hauptsache, du warst sicher. Gib Gas. Komm, gib Gas. Ja, da können wir nicht. Tut mir leid, dass ich weg war. Ich musste einen Ausgang finden. Lauf! Die schlafen ein unterm Laufen! Mach hin jetzt, Weiberleit! Und das hab ich. Weiber und Laufen! Alter, ohne Scheiß! Rose! Schlimmer wie Werfen! Was ist denn jetzt wieder? Nein. Du gehörst jetzt mir. Hände weg von meiner Tochter! Halt dich von meiner Familie fern! Rose, na los! Shotgun to your face! Du kannst nicht vor mir fliehen, Rose. Ethan, hartnäckig wie immer. Rose, verschwinde. Lebe ein normales Leben. Finde Freunde. Niemand wird dich je wieder einen Freak nennen. Aber Rose, geh schon! Ich lass dich nicht allein! Ich weiß. Ich weiß. Hab dich lieb. Bring dich in Sicherheit. Bitte, bitte, geh! Ethan, du aufsässige Ratte! Ich mach das. Verschwinde! Ja! Jetzt steckt er den scheiß Kristall ihrer in Oasch ei und dann verliert sie ihren scheiß. Na, doch net. Jetzt kriegt sie ihre Kräfte wieder, oder was? Keine Sorge, Dad. Ich mach das! Ja! Glaubst du wirklich, deine Kräfte könnten hier in meiner Welt gegen mich bestehen? Was genau soll ich machen? Ich weiß nicht, was ich tu. Ich weiß schon wieder nicht. Döre. A, D, E. So gern wie du wolltest, dass ich sie loswerde? Ganz sicher sogar. Warum lehnst du dich auf? Wehr dich! Oh. Dann lass mal deine Kräfte sehen. Sagen wir, du überlebst. Was würde das nützen? Du kannst deinen Vater nicht retten. Ihr lebt in verschiedenen Welten. Warum unnötig leiden? Ich werde dich stoppen! Was ist das? Okay, hab schon verstanden, hab schon verstanden. Du wirst bittere Tränen vergießen. Ja, jetzt wird's langsam. Was? Zu früh. Das alles ist bald vorbei. Haben wir nur grün? Sollen wir den weißen Scheiß da rein? Da brauchen wir nicht schießen, glaub ich, sondern nur, wenn wir's. Ich weiß nicht, sollen wir da auch drauf schießen? Ich weiß doch auch nicht. Man, bluten tut's, aber. Keine Ahnung, bringt das was? Ich bezweifle das. Dein Ende. Unmöglich! Nolan. Kriegen wir ihn schon, tun Sie sich nicht hinunter. Die Herzlocken haben sich wirklich gelohnt. Du bist unglaublich. Wart ab, bis dein Plan unglaublich den Bach runtergeht. Komm an meine Seite. Wo ist denn? Jetzt! Werde mein. Ich seh dich nicht, gute Frau! Du zwingst mich nicht in die Knie. Ja, also manche Mechaniken sind schon wieder so dumm. Des Megamyceten, um meine geliebte Tochter wiederzuerwecken. Aber wie viele Hüllen ich auch erschuf, keine vermochte ihr Leben einzuhauchen. Verdammt. Das ist der Grund, Verdammt. weshalb Haben wir da noch mal was? Wir haben ja drei du es sein musst. Du bist die Einzige, die sie mir zurückbringen kann. Was es auch kostet, was ich auch tun muss, ich werde meinen Wunsch erfüllen. Weich dem aus! Woher hast du solche Kraft? Kriegen wir schon, chill! Ich weiß bloß nicht, wie oft, dass wir die jetzt da noch erwischen müssen. Wir haben ja keine so weiß Kraft, haben wir nicht mehr. Und recht viel Schuss haben wir auch nicht mehr. Können wir da noch was zusammencraften? Na, haben wir auch nichts mehr. Deine Zeit ist gekommen. It is what it is! Ja, super, wenn ich nichts drucken kann, wenn du mich erwischt. Wieder sehr fair, Capcom. Sehr fair, dankeschön. Ach so, zwei Geschosse gleichzeitig. Übergib dein Leben mir! Dein Ende. Ich hab doch grad. Daraus wird nichts! Jetzt komm her, du dumme Sau. Na. Keine Ahnung, ich fahr einfach im Kreis rundum. Was genau soll denn das eigentlich? Ich seh überhaupt nichts. Da hinten fährt irgendwas umeinander. Was kann das jetzt? Warum lehnst du den ab? Es ist eine Schande, aufzugeben. Hab keine Angst. Erst mal ins Gsicht gschossen, du Hur. Jetzt tu so en Schuss her, damit ich di stunnen kann. Mach dich bereit. Schön für dich. Wunderschön für dich, Kim. Ich brauch so en Firebolt. Das alles ist bald vorbei. Dankeschön. Feuerball. Komm. Du Balg! Kim. So, und jetzt halt kannst du mal wieder. Warum unnötig? Ja. Komm, komm, komm. Schieß halt einmal schneller, Kim. Was ist das? Verstehst du es noch nicht? Komm, komm, komm. Ich versteh überhaupt nix. Sterben sollst. Stirb endlich! Die verrückte Hexe, die selbst bald am Ende ist. Kommt denn jetzt wieder? Was genau soll denn das jetzt werden? Du wirst niemals normal sein. Nur ich verstehe, wie besonders du bist. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Soll ma ins Gsicht schießen, damit nix passiert? Du gibst einfach nicht auf. Nein, ich hab kä Zeit zum Aufgeben. Halt dei Maul. Die Hartnäckigkeit, mit der du dein Leben verteidigst, macht dich zur perfekten Hülle für meine Eva. Jetzt hab ich net aufgepasst! Kruzifix nochmal! Ja, is gut jetzt, Kim. Kannst du jetzt heilen, bitte? Das war voll super. Du wirst bittere Tränen vergießen. Dankeschön. Dann lass mal deine Kräfte sehen. Ja, Mister Miranda. Wie wär's hiermit? Ja, herzlichen Glückwunsch. Der komische Charge kann überhaupt nix. Gib mir deinen komischen Fireball brauch ich. Fireball brauch ich! Raketenwerfer brauch ich! Was is denn jetzt wieder? Der Scheißdreck. Kann ich da damit eigentlich irgendwas machen? Die Kräfte können offensichtlich einen Scheißdreck können. Nichts ändert sich, wenn ich weg bin. Du wirst bis in alle Ewigkeit leiden. Ach komm jetzt, Kim. Komm! An meine Seite! Jetzt kommen wieder drei so Scheißbrüder. Eins, zwei. Du! Nimmer. Jetzt kommt Zura, Kim. Jetzt! Werde mein! Eins, zwei. Nimmer. Kommst du jetzt bitte nochmal? Wo is denn jetzt wieder? Ins Gsicht gsteigt, kannst jetzt bitte sterben. Kim, bitte. Ei, schieß halt schneller. Kim, schieß. Unmöglich! Ach komm, wie viel halten denn die aus? Ach, geh weiter. Ach, geh weiter, geh, Kim. Das ist dein Urteil. Du Schei, was bist denn du? Magst du? Was is denn jetzt wieder? Du kannst nicht gewinnen. Alter, was? Was bitte? Endlich! Mein Wunsch ist zum Greifen nah. Wie soll ich denn dem ausweichen? Kannst du mir das erklären? Was ist das? Oh, oh, oh. Rose! Okay. Hier drüben! Also, dem hat man, glaub ich, net ausweichen können jetzt grad. Is jetzt das noch e Phase, dann flipp ich aber aus, Alter. Mach sie kalt. Verlass dich drauf. mir zurück und gib mir deine Macht! Angriff stoppen. Kami! Kami! Ah! Welch eine Macht! Du wärst wirklich die perfekte Hülle für meine Eva gewesen! Ich bin keine Scheißhülle. Ich bin nicht irgendeine Kopie. Ich bin ich. Rose. Ich kann nix mehr tun, ich kann net auf den Kopf zielen. Okay. Ja, sie stirbt! Finally! Puh. Hey, Süße. Oh Gott! Du bist so groß geworden. Was hat's gleich wieder zum Bedeuten, dass man sein Gesicht einfach nie sieht? Auch wenn ich nicht bei dir war, ich habe immer über dich gewacht. Aber ich konnte dich nicht beschützen. Du hast mich doch beschützt. Die ganze Zeit. Nein, diesmal nicht. Das war deine Chance. Tut mir leid. Nein. Das war meine Entscheidung. Und ich bereue sie kein bisschen. Wäre ich gegangen, hätte ich niemals so mit dir reden können. Dir in die Augen sehen. Emotional Damage. Also keine Sorge. Es ist okay. Ich bin stolz auf dich. Ich bin so stolz auf dich. Hab dich lieb, Rose. Ich dich auch, Dad. Ich bin zurück? Wird's gewesen sein, nehm ich an. Ich bin zurück. Dad. Wird's gewesen sein, ja? Na, was denkst du? Kann der Junge den Mond berühren? Niemand kann ihn berühren. Er ist zu weit weg. Und wenn er eine Rakete besitzt? Okay, dann vielleicht doch. Aber es wäre sehr, sehr kalt. Haben wir auch schon mal gesehen. Du machst nur Spaß. Der Mond fühlt sich bestimmt nicht wie ein Killerwal an. Hi, Dad. Alles Gute. Sorry wegen letzter Woche. Ich hatte ein paar Tests anstehen. Na, du weißt schon. Wenn man von Teufel spricht. Wahrscheinlich ironisch und sarkastisch gedachten Satz liegst du nicht so falsch. Der DLC ist das Prequel zum Epilog vom Hauptspiel. Ja, ist es. Das ist das Ende aus Resident Evil 8. Ja, ich hab sie. Wo sonst? Ausgerechnet heute. No sarcasm intended. Ja, ja, bei dir, weiß ich net, der Zug is abgefahren. Nenn mich noch mal so und du bist tot. Wow, wow, war nur ein Witz, Rose. Macht das heim, macht er? Ich kann Dinge, die selbst Chris mir nicht zutrauen würde. Und so schnell geht eine starke Frauenrolle den Bach hinunter. Ich komm klar. Sie ist bloß ein Kind. Du musst dich zusammenreißen, Rose. Du bist ihm wirklich ähnlich. Ich weiß. Wer geht denn jetzt da hinten? Da is jetzt jemand neben dem Auto gegangen. Also im Großen und Ganzen weiß ich jetzt net so recht, was ich davon halten soll. Ich darf's jetzt net schlecht schmatzen, weil ich mittendrin so ein bissel einmal keinen Bock mehr gehabt hab, weil einfach ein paar, mir haben ja eh oft umeinander gestorben. Mir könnten schon vor einer Stunde fertig gewesen sein, wenn ich nicht die ganze Zeit gestorben wär wie ein Behinderter. Weil irgendwo eine Mischung aus unfair, schlecht gemacht und ich hab keinen Bock mehr zusammenspielt und stirbt dann dreimal an derselben Stelle und muss Ewigkeiten denselben Scheiß nochmal machen. Der Nanobot fasst schön zusammen. Stellenweise extrem geil gemacht, teilweise aber auch genauso beschissen wie gut. Herr Sander, schon wieder ein Monat vorbei, scheiße, die Zeit rennt. Herr Nico, Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. So. 30 Euro dafür, erstens, der DLC kostet nicht 30 Euro, sondern 16. Wenn du den natürlich auf Steam offiziell kaufst, selber schuld. Ich sag dir jetzt was, ich mag ja den Abspann nicht sehen. Das dauert mir jetzt. Außerdem ist der sowieso so ellenlang bei Capcom, dass ganz aus ist. Ist das in Ordnung für alle? Oh, ist sowieso. Oh, 3 Stunden haben wir gebraucht. 3 Stunden haben wir gebraucht. Das ist okay. Was ist? Herausforderungen abgeschlossen. Sie haben folgende Herausforderungen abgeschlossen. Die erhaltenen Abschlusspunkte können Sie im Boni-Shop gegen Bonusobjekte eintauschen. Spielen Leute das öfter wie einmal? Weiß nicht, ich weiß nicht. Shadows of Rose gespeichert. Ja, da sind wir nun. Also, kurzes Resümee. Viele Dinge gefallen mir, viele Dinge gefallen mir aber auch nicht. Er fangt stark an. Gameplay-technisch fangt's stark an. Machen wir erst mit Gameplay-technisch. Fangt stark an, Third Person, wie wir's gewohnt sind aus Resident Evil 2 und 3, zumindest aus dem Remake und wahrscheinlich auch in Resident Evil 4 bekommen werden. Gefällt mir gut, ja, mir gefällt's auch gut. Man kann es natürlich auf der einen Seite jetzt sagen, das ist Recycling der alten Umgebungen, ja, vom Schloss Dimitrescu und der ganze Kack, damit sie sich Arbeit sparen. Ich find es eigentlich eher ganz nett, dass man das 1,5 Jahr später dann nochmal durchlauft und das einfach nochmal sieht und so ein paar Bezüge zu vorher hat. Man sieht zum Beispiel eine Lady Dimitrescu ihre Kleider und der ganze Scheiß und so, das ist ganz nett. So, die Gameplay-Mechanik an sich mit dieser Superkraft und so, die Gameplay-Mechanik jetzt ganz wichtig, nicht die Story dahinter. Find ich auch noch ganz nett, ja, öffnet die Türen für ein paar Rätsel und so Geschichten. Wo's dann richtig anstrengend wird, ist in dieser Puppengeschicht. Da hab ich mich zuerst richtig gefreut, oh, jetzt wird's wieder gruselig und finster und Ding, wie es eben in Resident Evil in dem Abschnitt bei der Puppen auch war. Und dann kommt halt dieser Abschnitt mit die Puppen, die dir nachlaufen, wenn du es nicht anschaust. Unfassbar geile Idee und unfassbar gruselig gemacht und richtig unangenehm. Aber der zweite Abschnitt dieser Puppen, Geschichte, die da nochlauft, is einfach nur behindert, weil du immer rückwärts gehen musst und irgendwann kommt einfach hinter dir eine. Und bis du außerfindest, hat ma eh gesehen, ich hab drei Anläufe gebraucht, bis ma außergefunden haben, ja, lauf einfach drauf zu, passt schon. Und da bin ich mit Sicherheit nicht der Einzige, der das beim ersten Mal so macht. Und diese zwei Abschnitte mit den Puppen, die dich dann nicht sehen dürfen und so, das ist purer Try and Error und das nervt nur. Liebes Capcom, das nervt nur. Ja, lauf jetzt da ums Eck, ah ja, dann kommt da noch eine und stirb. Ah, dann muss ich die zuerst wegmachen, ah, dann kommt da eine, dann stirb ich nochmal und beim dritten Mal kommst du dann ums Eck. Das wird für mich einfach dann unnötig lang in die Länge gezogen, wenn man so will. Und dann wir ich ja lästig und ich sag, wenn jetzt der Stream nicht gelaufen war und ich nicht das Gefühl die ganze Zeit gehabt hätt, ah, wir haben ja eh gleich durch, dann war ich echt, dann hätt ich aufgehört. Also dann hätt ich einfach mal aufgehört und hätt irgendwann weitergespielt. Aber ist ja wurscht jetzt. So, dann hätt ich mir eigentlich einen Plot-Twist erhofft, wie die Eveline kommt. Da hab ich mir gedacht, oh, okay, damit hab ich wirklich gar nicht gerechnet, dass nochmal aus Resident Evil 7 jemand daherkommt. Okay, hab ich mir gedacht, geil. Dann ist aber die auch sofort weg und dann kommt wieder diese Miranda-Scheiße. Und der Plot-Twist soll sein, dass der Typ, der ganz am Anfang mit mir schmatzt, gar nicht echt ist, sondern von ihr irgendwas und sie sitzt allein auf der Bank und schmatzt irgendeinen Mist. Weiß nicht, Digi. Na, weiß nicht, Digi. Und was, da haben wir am Anfang, wenn wir angefangen haben zum Spielen, schon drüber geschmatzt. Ich hab aufgehört, Resident Evil zu verfolgen oder so ein richtiger Hardcore-Fan zum sein, ab Resident Evil 4 und 5. Ab 5 war's vorbei dann, ab 6 war's komplett vorbei dann. Warum? Weil die Story so dermaßen over the top ist. Und ich hab jetzt ein bissel Angst, dass sie mit ihren Superkräfte der neue Protagonist in Resident Evil 9 wird. Und dann hat sie diese Geisterkraft, diese, weiß ich nicht, was für eine Kraft das sei. Die hat sie jetzt da wohlgemerkt nur in diesem Traum da benutzt und so. Aber sie hat ja auch diese komische Freak-Scheiße ja in echt. Und ganz ehrlich, das geht schon wieder in diese Richtung, dass es völlig abgedrehter Mist wird. Ich erinnere gerne zurück an Resident Evil 1 und 2 und auch 3 und so, da waren Zombies in einer Stadt, T-Virus. Umbrella Corporation macht da irgendeinen Scheiß, das bricht aus, überall Zombies, alles eskaliert. Absolut geil, einigermaßen, also was heißt bodenständige Story? Ich meine, natürlich ist das total an den Haaren herbeigezogener Mist, aber das ist einfach noch greifbarer als dieses okkulte Zeig da. Und ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Irgendein Resident Evil wurde doch zu Devil May Cry, weil es zu sehr von der bekannten Formel abwich. Ursprünglich hätte nicht, also warte mal, wie war das? Hätte der Dings, ja, das Resident Evil 4 ist zu Devil May Cry worden. Und der Dante ist eigentlich der Leon, glaub ich, ursprünglich gewesen. Oder der Leon aus Resident Evil 2 hätte mal der Dante werden sollen, ist aber dann der Leon geworden. Irgendwie so. Gibt sehr viele Videos auf YouTube, die man sich dazu anschauen kann. So, jetzt Schluss mit Donaten. Leute, Nico, merci für dein Resub. Wolfi, merci für dein Zwickel. So, ich bin jetzt raus, bin halbtot. Du, ich bin auch halbtot. Es ist aber auch 20 nach 12. Der netter Sepp, merci dir, aber Shadow of Rose stimmt nicht. Die Rose hat weder a CZ Shadow noch CZ Shadow 2 gehabt. Da weiß ich nicht, was du damit sagen möchtest, aber ich glaub, das hört sich sehr nach österreichischen Waffengedöns so. Aber warum ist jetzt da der Duke bös? Weiß ich nicht, da hätte ich wahrscheinlich die Dinger lesen müssen, die da umeinander liegen. Weiß ich nicht. Wie findest du eigentlich Resident Evil 7 und 8? Resident Evil 7 und 8 haben mich wieder zurückgebracht in die Serie. Resident Evil 7 war unglaublich gut. Wieder gruselig, wieder die guten alten Rätsel. Hier mit, wie war's? Nicht mit Karo-Schlüssel und so, sondern mit Rabenschlüssel, glaube ich, war's und lauter so ein Kack. Ziemlich finster, sehr gruselig, sehr abgefuckt. First Person das erste Mal. Da hab ich mir gedacht, richtig geil. Halbe 12, Birgit ist wieder in der falschen Zeit. So, was hab ich gesagt? Hab ich halbe 12 gesagt? Ich wollte eigentlich halbe 1 sagen. Was hab ich die ersten Resident Evil Teile auf der PlayStation gesuchtelt? Herr Irrsinn Rainer, da bist du nicht alleine, darum bin ich bis heute Resident Evil Fan und mir werden alles spielen, was von Resident Evil außerkommt, was es gibt. Außer diese ganzen Pseudo-Ableger wie Revelations und so, das hat mir alles net so taugt. Das war alles so eben so absurd, einfach immer krasser und den Schritt von Resident Evil 7 auf Resident Evil 8, der war schon grenzwertig. Sag ich dir, wie's ist. Hammer schon wieder in Richtung Okkult und diesen Riesenviech da und total absurder Scheiß und nix mehr mit Zombies und so, was Resident Evil eigentlich ursprünglich ausgemacht hat. Und ich hab ein ganz finsteres Bedenken bei Resident Evil 9. Da ist zwar mit Sicherheit noch lang hin, mindestens 2, 3 Jahre, aber trotzdem, wenn sie der Protagonist ist und dann mit so Superkräften und so ein Kack. Ah, Capcom, bitte nicht den Scheißfehler, habt's schon mal gemacht und zwar von ab Resident Evil 5 und 6 und so. Na, keine Ahnung, gib mir keinen Shooter, gib mir die nette Mischung wie in Resident Evil 7 und 8. Und nicht so eine abgedrehte Kacke. Ganz ehrlich. Na. Alles in allem gib ich dem DLC für 16 Euro die Note 5 von 10. Vielleicht sogar bloß 4 von 10. Für 16 Euro kriegt's 5 von 10, für den normalen Preis kriegt's nur 4 von 10. Der Schluss zirkt sich einfach irgendwie und irgendwie, es ist mir einfach zu viel. Aber ich hoffe, es hat euch gefallen. Einigermaßen. Es ist nicht so, als hätt ich keinen Spaß nicht gehabt, aber der letzte Abschnitt, so das letzte Viertel, das letzte Drittel, der Bosskampf war auch nicht recht innovativ, muss ich sagen. Der war einfach nur gnadenlos in die Länge gezogen. Ich konnt ja die ganze Zeit nix tun, bis ich so einen Fireboy da fang am Schluss und den speichert's in mir. Und wenn sie dann in der richtigen Position ist, muss ich G drucken, damit ich ihr den aufeschieß, dann kann ich hingehen und kann ihr mit der Schrotflinte neischießen und sie kriegt Schaden. Hat einfach zu lang gedauert, keine Ahnung. Aber gut, es ist ein DLC, nochmal für 16 Euro. Jetzt haben wir 3-4 Stunden, einen 3-4 Stunden Stream dafür gekriegt. Hey, das passt, Alter. Besser als das Spiel von letztes Jahr Halloween war's auf jeden Fall. Ja, aber da ist allerdings auch nicht recht viel dabei. Das ist richtig. So. Sehr schön. Wunderschön. Ja, Leute, dann weiß ich's auch nicht. Dann drückt man da jetzt auf Beenden. Dann drückt man da her. Da geht da wieder nix, da geht ja wieder nix. So, schauen wir mal. Wir gehen jetzt da wieder raus. Zurück, zurück, zurück. Entfernen, beenden. Sehr schön. Haben wir das auch noch hingeboxt. Ja, war mir nicht sicher, ob wir fertig werden. Sag ich dir, wie es ist. Es ist überall gestanden, das Spiel dauert zwischen 2 und 4 Stunden. Hab mir gedacht, ja, auf 3 kann man's schon hinkriegen. Und jetzt, sagen wir's mal, auf effektiv 4 Stunden Spielzeit haben wir's hingekriegt. Im Stream dauert's doch alles ein bisschen länger. Weißt du eh, wie es ist. So. Gestreckt passt zu allem. Gerade das bei den Puppen hat genervt. Ich find die erste Hälfte mit dem Duke, die find ich, die hab ich ziemlich cool gefunden. Die war sehr klassisch, ja, diese weißen Viecher haben sich angefühlt wie Zombies. Du kannst nicht überall umeinander, hast ein paar so Rätsel und schaltest nacheinander Räume und Gänge frei. Das hat gut gepasst, find ich. Aber dann ist es ein bisschen abgedriftet. Sie, weiß auch nicht. Aber gut, ist ein DLC, kann man sich antun, muss man aber nicht. So, Leute, und jetzt verpissen wir uns. Ich hab dermaßen Durst, ich hab vergessen, dass ich mir was zum Trinken herstell. Ich kotz gleich. Freunde der Sonne, wie jedes Jahr an fucking Halloween hauen wir einen 4, 4,5 Stunden Stream aus. Jetzt 12:30. Sag ich was, geil Buffet. Merci wie immer für den schönen Samhain-Abend. Ich weiß nicht, was ein Samhain ist mit dir. Spezi. Hoff, dir hat's trotzdem auch so weit taugt. Das sicherlich, sonst hätt ich's nicht fertig gespielt. Aber wenn wir an den scheiß Puppen noch ein paar Mal gestorben wären, wär ich wahrscheinlich hergegangen und hätt gesagt, leckt's mir am Arsch. Wiederschauen. So! Halloween ist vorbei, wir dürfen jetzt sowieso kein Gaudi mehr machen. Es ist jetzt nicht Allerheiligen oder so. Eigentlich sollte man jetzt grad ausflippen, Musi aufdrehen und tanzen anfangen, grad weil's der Kirche nicht gefällt. Jetzt gehen wir ins Bett. Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's einer gefallen hat, Like nicht vergessen, weißt du eh, ist an die Neue, lasst ein Abo da, ein Follow da, was auch immer. Ich stream auf YouTube und Twitch immer gleichzeitig, jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr. Und jetzt halt verpisst euch verdammt nochmal ins Bett. Es ist 12:30 in der Früh, was tut sich da? Ich bin alt, fett und langsam, ich muss ins Bett gehen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Merci an die ganzen Donations. Merci an alle neue Mitglieder, merci an alle alten Mitglieder, Triple F und Moderatoren, die sich die Scheiße da 4,5 Stunden lang anhören. Wir sehen uns am Mittwoch, da geht's weiter mit A Plague Tale Requiem. Der wievielte Teil is es? Ich glaub, der dritte oder der vierte. Ich weiß net. Egal. Wir werden sehen, zwei, drei Kapitel gängen schon. Ah, Ruhe jetzt, Kruzifix, Samhain ist das ursprüngliche keltische Festl für heut. Das sind Sachen, die weiß ich net. Das sind aber auch Sachen, die sind mir total wurscht. Geil, für mich sind die. So, und no, ich will noch net schlafen. Ja, hallo da so, dann weiß ich net, spielst du eine Runde Call of Duty oder was weiß ich. Merci. Ohne Scheiß. Ist halt mit den Donations ist halt wieder ein bisschen über, weißt du, ja? So nicht, Freunde. Merci. Bussi aufs Nussi. Und jetzt schleicht euch, wir sehen uns am Mittag um 20 Uhr. Ich wünsch euch eine schöne gute Nacht. Morgen ein schöner Feiertag. Wir sehen uns spätestens am Mittag. Ich werd morgen auch nichts tun, außer zocken und das war's dann. Und jetzt schleicht euch. Habe. So schaut's aus. Leute, merci, bis zum nächsten Mal. Okay, bye. Ah, Moment, Hashtag Fuddelapperlfranz, Hashtag Hobbykeller, Hashtag 800 Prozent Zusatz Nivea. Abhauen, habe die Ehre.